Ich habe so einiges gehört. So Leute, herzlich willkommen zu unserer ersten Folge. Ich habe so einiges gehört. Haben wir schon jetzt wahrscheinlich 2 Wochen oder so angekündigt insgesamt, also ich in Stream zumindest. Und ja. Ja. Sehr schön. Gibt auf jeden Fall einiges abzuarbeiten. Deswegen wollen wir auch gleich loslegen. Also der gute Alex, der hat ja so exklusive Infos gekriegt auf der Gamescom, hat mir auch schon ein bisschen was davon erzählt und ihr habt sicherlich auch schon Videos von ihm gesehen, wo er darüber geredet hat. Und da will ich jetzt noch mal ein bisschen nachfragen. Er wird mir ein bisschen was da sagen und ja, hauptsächlich werde ich dann so sagen, wie ich das finde und wir werden ein bisschen drüber diskutieren. So ist der Plan. Okay. Genau, fangen wir mal an mit Orten, die neu sind. Was fällt dir so spontan ein, was du gesehen hast, was sich an Orten verändert hat? Spontan ein ist ja auf jeden Fall, dass ja, der alte Xardas-Turm im Prinzip jetzt nicht mehr der alte Turm von Xardas ist. Der ist ja deutlich größer, hat sehr viele Stockwerke, hat sehr viel mehr verschiedene Monster da drin. Da ist auch unter anderem ein Golem drin, lustigerweise. Und da ist ja unter anderem auch zum Beispiel ein Erzportal drin, wo man nur öffnen kann mit einem Item, was wir aber noch nicht gesehen haben. Und wir wissen tatsächlich auch noch nicht mehr dazu. Momentan. Und was noch an spontan einfällt, ja gut, die Orkstadt ist natürlich deutlich vergrößert worden. Die Orks sind sehr viel vielfältiger, das sind ja nicht nur Orkkrieger, sondern die sehen jetzt halt alle ein bisschen anders aus. Nur finde ich diese, wie gesagt, aus diesem einen Trailer, den man ja auch kennt, vom Gothic Remake, diese Orks, die aussehen wie so eine Elite-Krieger-Art, fand ich jetzt nicht so schön vom Design her zum Beispiel. Die sind aber so auch im Spiel drin bisher. Ja, nee, also sagen wir mal, Xardas alter Turm, der finde ich ganz gut, dass der mit so einer Mystik versehen wurde. Und natürlich bei den Orks hat sich auf jeden Fall sehr viel geändert. Das hat man aber ja schon in diversen Gameplay-Trailern und allem gesehen. Und das ist auch sinnvoll, dass die Ork-Kultur ein bisschen ausgebaut wurde. Weil im Original ist es halt schon sehr recht wenig, was da so geboten wird. Ja, auf jeden Fall. Ansonsten neue Orte. Im neuen Lager konnte ich, wo wir vorbeigelaufen sind, zur Mine hatte ich eine kleine Höhle gesehen, die im Original nicht an dieser Stelle ist. Also im Prinzip, du kennst es ja, wenn man vom alten Lager zu der neuen Mine geht. Und da konnte man auf dem Weg eine Höhle sehen, aber ich habe halt keine Ahnung, was da drin ist und so weiter und so fort. Wir hatten halt auch begrenzt Zeit und sind halt durchgeguckt, gelaufen und haben geschaut und geschaut. Beziehungsweise das meiste habe ich gemacht, weil ja die anderen Leute in der Pressevorstellung nicht wirklich viel fragen, beziehungsweise nicht viel über Gothic gewusst haben, die dabei waren. Mhm. Und war die Höhle relativ groß oder eher klein? Also man kann ja, einen Höhleneingang siehst du halt. Du siehst halt jetzt nicht, ob das da größer ist oder nicht. Es ist jetzt nicht so, als ob ich jetzt irgendwie eine Mine drin gesehen habe oder sowas. Sondern dann einfach nur das ist eine Höhle. Kann auch einfach eine kleine Höhle sein, so wie in Gothic 2 theoretisch. Kann ja alles sein. Es wird jetzt eh nicht eine neue Mine sein oder so. Die alte neue Mine. Okay. Das war ja eher so als Beispiel gemeint. Du kannst ja manchmal in manchen Höhlen siehst du ja, oder in Gothic 3, auch wenn es ein schlechtes Beispiel ist, siehst du ja zum Beispiel von außen schon direkt, dass eine Höhle ziemlich deutlich größer ist und so weiter und so fort. Ja. Wurde dir was zu den Fokusplätzen auch gezeigt? Hab ich glaube schon. Ja, zu den Fokusplätzen habe ich gemeint. Bei Diego wurde das ja auch komplett verändert. Habe ich das nicht? Ich weiß gar nicht. Ich glaube, das habe ich im Video sogar erwähnt. Ich bin mir nicht mal sicher. Trollschlucht hast du gesagt, ja. Ja, genau. Das ist halt deutlich verändert. Das ist also komplett verändert. Das sieht halt ganz anders aus. Da ist ja im Prinzip jetzt wirklich ein, wie soll ich das jetzt sagen? So ähnlich wie das Bergkloster. Hat man schon Fotos zum Bergkloster gesehen, also Screenshots? Ja. So ähnlich wie das Bergkloster ist die Architektur jetzt bei dem Fokusstein bei der Trollschlucht. Also das ist jetzt nicht nur eine Trollschlucht, das ist eine Schlucht mit ganz vielen kleineren Gebäuden. Beziehungsweise in der Mitte ist auch so... Also das sah sehr mystisch aus, aber ich weiß halt tatsächlich noch nicht, was das genau darstellt. Ist das nicht die Stelle, wo dieses Fundament ist, wo... Wenn du mir einen Screenshot zeigen kannst, dann kann ich das gucken.
Ich kann aber, warte, ich gucke in deinem Stream nebenbei, Ja. wenn du mir das zeigst, kann ich sagen, ob es das ist. Nee, Ich kann auch jetzt, sagen, jetzt warte, spontan ich nicht. Also sowas habe ich nicht rausgesucht, aber Okay. es kann entweder die Bergfestung sein. Ich habe da schon immer ein bisschen gestruggelt, ob das jetzt bei der Bergfestung einfach der Turm ist oben Mhm. oder ob das in der Trollschlucht ist. Du Genau. könntest ja nebenbei das raussuchen, dann kann ich dir sagen, ob es das ist oder das. Kann ich machen, ja. Ich Ja. gucke einfach mal nebenbei ein bisschen im Browser. Mhm. Ansonsten noch irgendwas. Also Xardas Turm, hast du ja gesagt, versunkener Turm, der hat jetzt ganz viele Ebenen und so. Mhm. Designtechnisch ist es ein bisschen, gefällt dir auch nicht so, oder? Mit diesen Lianen oder was das da ist. Ja, beim alten Turm habe ich jetzt nicht viel von Lianen gesehen, außer es wurde vielleicht auch schon geändert oder rausgenommen oder so. Also ich habe da jetzt nicht wirklich was von Lianen gesehen. Ich habe nur so, wie nennt man das so? Innen drin hat man so wie so Skelettlianen sowas gesehen, so im Prinzip so Knochenlianen oder so. Du weißt, was ich meine, Ja. Knochenmark. Das sah so ein bisschen aus, aber Ja, das hat gepasst. aber du kennst doch das Bild von außerhalb. Da gibt es doch auch das Bild. Und da sind so viele Lianen und alles klar. Da muss ein bisschen zugewuchert sein, da muss die Natur sich in gewisser Weise zurück. Mhm. Aber der steht ja isoliert im Original auf einer kleinen Insel, einer Steininsel in einem See. Und wenn da jetzt Lianen sind, dann muss ja irgendwie Efeu oder irgendwas muss da ja wachsen können. Das muss ja irgendwo Kontakt zu Boden haben. Das ist ja keine Pflanze, die aus dem Wasser alles zieht. Grüße Anton übrigens. Mhm. Ja. Gut, Ich schaue es aber mir gerade gut. nebenbei, by the way, an. Das Remake-Bild. Ja. Das sah Mach das aber mal. jetzt in der jetzigen Demo, also die wir gesehen haben, nicht so aus. Ja, dann haben Was sie ist mit den hoffentlich noch mal Lianen? was dran Das sah eher aus geändert, wie ja. eine Elbenarchitektur aus Herr der Ringe. Und sah nicht verschmutzt aus oder was auch immer beim versunkenen alten Turm. Ah, okay. Weil Also das ein sah bisschen wirklich mehr aus, als ob man hier in einem Elbenstadt ist, wirklich. Der versunkene Turm sieht aus wie eine kleine Elbenstadt. Man hat erstmal nicht mal gewusst, dass es der alte Turm von Xardas ist. Das haben wir erst gewusst, als er uns das erzählt hat. Okay, Und wir ja, dann rein gut, sind. das gefällt aber Lord Pappnase nicht so, wenn das so viel Herr der Ringe-Bezug hat. Ich finde es Ja. auch nicht so gut, wenn der Turm so fantastisch ist. Also Xardas an sich hat zwar schon immer große Türme, der macht schon krasse Sachen, aber ich finde, es darf nicht zu sehr ausarten. Also es darf jetzt nicht wie bei einem Elden Ring oder so ein Götterturm sein, der einfach, erstmal will der sich doch der will seine Ruhe im Orkgebiet, da macht man keinen Turm, der 500 Meter hoch ist. Also rein von der Größe her passt das ja auch noch nach wie vor. Nur vom Design her ist es halt so ein bisschen, keine Ahnung. So, warte mal, vielleicht ist hier bei Locations was drin. Ich habe ja manchmal auch ein paar Bilder zwischengespeichert, Ja. aber das schaut wahrscheinlich auch eher schlecht aus. Naja, wir können da nochmal drauf zurückkommen. Gehen wir mal auf die Monsterarten ein. Also, du hast schon gesagt, es gibt jung und erwachsen. Das finde ich ziemlich gut. Das gibt es ja auch in diversen Mods. Zum Beispiel Legend of Azun fällt mir da ein. Da gab es auch fette Mollrats und alte Feldräuber und so. Und das sind halt gewisse Charakteristiken, die finde ich ganz nett und die sollten oder mussten im Remake schon vertreten sein, weil damit stellst du ja automatisch auch dar, okay, dieses erwachsene Tier, der erwachsene Scavenger, der hat jetzt Jungtiere gekriegt und dann siehst du halt auch die Jungtiere, die sich vielleicht in der Nähe von so einem Erwachsenen rumtreiben. Ja. Willst du da noch was hinzufügen? Bezüglich ja der neuen Monster, wie gesagt, klar, die Jungen und die verschiedenen Alter sind dabei. Aber es gibt ja auch noch unter anderem halt auch, jetzt zumindest vom Schattenläufer weiß ich es ja, deutlich mehr Arten, die nicht nur jung oder alt sind oder was auch immer. Und da bin ich ja auch sehr gespannt darauf. Und man kann halt immer erkennen, ob es ein Junger oder ein Alter ist oder was auch immer, was für ein Tier ist. Im Original Gothic war ja junger Scavenger und Scavenger genau dasselbe. Die haben ja keinen Unterschied vom Aussehen her gehabt. Wenn ich mich nicht irre. Ja. Kontext, Anton. Ja, das ist halt ein Podcast, der sich jetzt hauptsächlich ums Gothic Remake dreht. Und der Alex hier, der war halt bei der Gamescom genauso wie ich, aber er hat halt eben einen Fachbesucherausweis gehabt und konnte deswegen ein bisschen mehr Infos kriegen. Und wir reden jetzt halt darüber und ich schilder eben meine Meinung auch dazu. Genau. Ja gut, bezüglich des Fachbesucherausweises, das reicht dann nicht, dass du da hinkommst. Du brauchst ja dann nochmal von TH Nordic selbst noch einen Ausweis dort oben dann. Das heißt, du kommst da gar nicht erst rein vorher noch, wenn du nicht noch andere Kontakte vorher geknüpft hast und so weiter und so fort, der dir dann das sozusagen extra Pass gibt.
Und hier in Nordic Pass, den ich ja immer ja noch hier rumliegen habe auch. Mhm. Deshalb, ja. Und den zeige ich jetzt in die Kamera. Denn da müsste ich jetzt in ein anderes Zimmer, habe ich jetzt auch keinen Bock. Nee, schon klar. Nee, und an sich Ja, ist es ja auch noch, selbst wenn du drin bist, in diesem Extra-Bereich, musst du erstmal einen Termin ergattern, dass du auch überhaupt das echte Spiel sehen kannst, sozusagen. Weil dafür musst du auch nochmal extra was machen. Also das ist, im Prinzip, das ist so wie bei Gothic. Du kommst erstmal ins obere Viertel, aber kannst trotzdem noch nicht zu Lord Hagen, wenn du Bürger bist. Für Lord Hagen brauchst du dann nochmal eine extra. Oder du musst dann die Parole Tetrian doch wissen, Alter. Genau das im neuen Lager. Ja. Ach, ja, das wäre lustig. Bei Schattenläufern und Trollen, da hast du noch gesagt, da gibt es unterschiedliche Varianten. Hast du da konkrete auch Beispiele gesehen oder wurde dir das nur erzählt? Es wurde erzählt und uns wurde einer gezeigt und da war der Name nicht oben drüber. Also konnten wir nicht wissen, was das für ein dummes Tier ist. Ich meine, mit der normale Schattenläufer sah ja schon sehr so ein bisschen wie ein Monster aus, was wie ein bisschen dunkel war. Also weißt du, was ich meine? Wie so ein Monster aus dunkler Magie, finde ich, sieht es jetzt aus in der Kampfplay-Demo. Oder wie findest du die Schattenläufer jetzt? Und diesen Schattenläufer, den wir da gesehen hatten, der sah halt deutlich gefährlicher aus und hatte so ähnliche Charakteristiken wie der schwarze Troll zum Beispiel aus Gothic 2. Ja, der Schattenläufer ist schon ziemlich krass. Also ich meine, die Zacken, die er hinten bekommen hat, das ist halt eine Anlehnung an Gothic 3. Da bin ich mir jetzt auch nicht so richtig sicher, ob ich das gut finde oder nicht. Ich habe auch gerade das Bild gefunden. Wir gehen nochmal kurz zurück. Und zwar zu den Orten. Ich schicke dir das fix im Chat. Grüße gehen raus an GameStar tatsächlich mal. Die haben da so eine Screenshot-Library, wo ich das jetzt gerade mal gefunden habe. Ist das die Trollschlucht? Warte. So. Die Frage ist halt jetzt, ich war ja innen drin, das sah aus, als ob da so Mauern rundherum sind. Bei der Trollschlucht. Ich glaube eher, dass das jetzt das Bergkloster ist und das andere die Trollschlucht. Weil die Trollschlucht sah anders aus oder sie haben das Design geändert. Aber ich hatte so eine Mauer rundherum gehabt. Also wir hatten eine Mauer rundherum und einen Weg rein, wo auch mit Mauern rundherum war. Ja. Deshalb bin ich mir jetzt, wenn es jetzt nicht geändert wurde zu damals, dann sollte das jetzt nicht die Trollschlucht sein, das hier. Dann wäre das wahrscheinlich das Bergkloster oder so. Aber das kann man doch nicht zu 100% sagen. Wenn das Design geändert wurde bis dahin, seit diesem Screenshot, kann es ja trotzdem was anderes sein. Das ist das Problem. Ja, natürlich. Aber auf jeden Fall sieht es auch anders mal kurz aus. in meinen Stream Vollbild einfügen. Das ist jetzt erstmal das. Genau, darum geht's. Genau, also um das Bild ging es jetzt gerade. Da sieht man halt rechts und links erstmal so schöne Statuen. Und im Hintergrund sieht man halt dieses turmartige Gebäude, aber es ist halt eben nur so, dass das ein ganz normaler Fels ist, hier an der Stelle. Und obendrauf halt eben ausdekoriert. Und das kennen wir auch aus einer anderen Szene. Da ist nämlich dann auch der Fokusstein selber zu sehen, der durch eine Barriere verdeckt wird. Und hier oben links zum Beispiel, das könnte in die Richtung von dieser ursprünglichen Höhle gehen. Ich frage mich halt nur, wo hier jetzt wirklich Platz sein soll für Trolle und Goblins, weil es schaut jetzt eben nicht so groß aus. Die Trolle, das kann ich dir ganz einfach sagen. Die Trolle sind nicht so fett und groß wie im Original, die dort sind. Der Troll, der jetzt zum Beispiel bei der Trollschlucht war, also ich habe ja gesagt, das sind eine Mauern rundherum. Das sieht auch ähnlich aus wie dort. Und du siehst halt, dass ein Troll, wie soll ich das jetzt am besten darstellen, wie groß der ist? Warte mal. Der Troll ist, sagen wir mal, 3 Köpfe größer als der Namenlose, aber nicht so viel größer wie im Original sozusagen. Ah, okay, also auch ein Der ist nur bisschen ein wie bei bisschen Gothic größer. 3, da sind die ja tatsächlich auch kleiner geworden. Genau. Deswegen, dass da kein Platz ist. Und der hat auch einen Goblin geworfen, lustigerweise, jetzt nur noch nebenbei, bei der Trollschlucht. Hat einen Goblin auf einen geworfen als erstes, als Begrüßung. Aber auf jeden Fall, die sind deutlich kleiner, ja. Die Troll, die wir gesehen haben. Aber anscheinend gibt es ja auch mehr Trollarten, ich weiß nicht. Bild geschickt mit Xardas Turm, versunkenem Turm. Das ist das alte Bild. Also das sah mittlerweile anders aus, hast du gesagt, als auf dem Bild. Warte. Das ist nicht genau, nein. Das sieht viel sauberer aus, die Lianen sind auch nicht so crazy, das wird komplett verändert.
Eieiei, das ist ja schon fast ein neues Video wert, dazu zu machen. Das ist ja crazy. Aber mir Ja, gefällt okay. das neuere Design tatsächlich sogar noch besser. Weil man da halt viel Mhm. mehr Inhalt reinpacken konnte. Da gibt es ja auch Rätsel und Ja. der ganzen Kack drin. Und der Turm ist auch höher als hier auf dem Bild. Ist Also auch Anton höher. hat geschrieben, ich hätte gedacht, das wäre der Mittelgang dort bei Kavalon, rein, wo die Snapper und später Orks sind, dort wo im Gothic 2 Meantime der Sumpf ist. Nein, meiner Meinung nach nicht, weil man hat diese Arena schon gesehen jetzt in einem der letzten Videos. Ich schau mal fix, ob es da auch schon einen Screenshot gibt, den die GameStar hier anbietet. Eine andere Frage, wo ist denn, wo siehst du denn das, was geschrieben wird gerade? Das war bei mir im YouTube-Chat. Ah! Nicht mit Ich war gerade voll blöd, ich synchronisiert. dachte so, scheiße, ist das Chat nicht an der gemeinsam oder so? Verstehe, Mhm. verstehe. Nee, ich war Ja. gerade voll im Ding. Warte mal, kann ich das noch als drittes Ding öffnen? Deins auch noch? Warte mal. Dein YouTube vielleicht noch? Ne, das müssen wir ja nicht unbedingt. Du gehst einfach auf deinen YouTube-Chat und ich auf meinen ein und Ja, fertig. will ich, ja, aber ich sehe ja dann deinen trotzdem nicht, wenn ich was gucken will. Ach so, ja. Ich mach mal ein Like rein. Ah. Also das finde ich jetzt tatsächlich nicht. Ja, ich suche das einfach mal nebenbei noch raus und wir machen einfach weiter, damit wir nicht so viel Zeit verlieren. Schattenläufer-Variationen waren wir stehen geblieben. Also da würde ich mir persönlich auch einen untoten Schattenläufer wünschen. Ich fand die schon immer ganz cool und die gibt es ja auch im Original nicht sehr häufig. Die gibt es ein-, zweimal. Und ich glaube, die kommen ja auch erst in G2 vor. Das ist noch keine Sache, die es in G1 gab, weil die wurden ja erst für Sequel entwickelt. Ja. Genau. Ja. Das hattest du, glaube ich, auch in Ansonsten, deinem Reaction auch gesagt, oder? ja. Ja. Ansonsten Ingame-Grafik und Zwischensequenzen ist noch so ein Thema gewesen. Da finde ich es ganz cool, dass die eben in Ingame-Grafik sind, weil ich finde es immer doof, wenn das so ein CGI ist. Ich kenne das bei Witcher. Bei Witcher 3 ist es so, da sind sehr viele Sequenzen und alles, was so im Spiel dann später passiert, außer ein paar Ausnahmen, ist meistens in Ingame-Grafik. Ja, es gibt dann zwar auch noch CGI-Trailer oder eben so diese Bilder-Trailer, wie man sie auch bei Elex kennt, so dieser neue 2D-animierte Artstyle, der mir auch nicht so zusagt. Dieses Abstraktere, wie man es vor allem aus dem super tollen Spiel Hust Arcania kennt. Ja. Und da finde ich es halt gut, wenn man normale Trailer hat, weil wenn ich jetzt den Witcher 3 Intro-Trailer sehe, den CGI-Trailer, dann habe ich eine höhere Grafikerwartung, als mir blöd gesagt Witcher 3 dann bietet. Witcher 3 ist ein wunderschönes Spiel, aber der CGI-Trailer ist halt noch mal ein bisschen krasser. Und so ähnlich war es halt auch bei Elex 2, wo du eine übelst übertrieben krasse Rendersequenz hattest. Jetzt nicht unbedingt Top-Tier von der Produktion her wie jetzt bei Witcher, aber danach kommst du einfach in Szenen im Spiel, die nicht mal annähernd gleich ausschauen. Und dann denkst du dir so, das ist dann so dieser Marketing-Gag, ja. Das, was dir versprochen wird in diesem CGI-Trailer und das, was du bekommst, sind dann zwei komplett verschiedene Welten. Da fällt mir auch League of Legends ein, auch wenn ich es nicht spiele. Ich denke, fast jeder hat schon mal irgendeinen League of Legends Trailer gesehen. Die sind sehr unterschiedlich, in sehr unterschiedlichen Designs. Und zwischen den Trailer und dem Spiel, die haben ja fast gar nichts miteinander zu tun. Also es ist einfach eine Cinematik, die dir da geliefert wird und dann kommst du ins Spiel rein und in dem Trailer denkst du dir, wo sind jetzt eigentlich, wo ist jetzt Jungle und wo sind die Lanes und so. Ja. Na gut, das kannst du schon Genau. erkennen in den cinematischen, nur sieht es viel schöner aus. Ja. Also, ja, aber es gibt auch Trailer, weiß ich jetzt nicht, ob wir von den gleichen Trailern sprechen. Es gibt auch Trailer, wo einfach nur die Charaktere gegeneinander kämpfen und du siehst keinen Tower, du siehst keine Zwerge, die rumlaufen und so. Ja, das ist fast immer so, ja. Weil es im Prinzip Ja. sind ja die ganzen Figuren aus League of Legends haben eine eigene Geschichte jeder. Und dann machen sie immer Videos zu diesen Geschichten eher als von irgendwelchen dummen Türmen. Ich glaube, der erste Trailer jemals von League of Legends, glaube ich, von 2000, 1 Million Jahre her, der hat ja wirklich diese Türme gezeigt und diese Zwerge sozusagen und die Figuren, wie sie auch aussahen in-game. Lustigerweise. Ja. Gut.
Ich habe zwar gerade vergessen, welches Bild ich noch raussuchen wollte. Weißt du es noch? Nein, weiß nicht. Wir haben jetzt gerade das Ach Thema ja, jetzt so. weiß ich es wieder. Ja, die Org-Arena wollte ich noch raussuchen, alles klar. Ah, perfekt. Gut. Ja, genau. Dann kommen wir mal zum Giftschaden. Der Reinhard, der hat sich ja ein bisschen verquasselt. Der hat gesagt, er möchte nichts dazu sagen. Das hat aber angedeutet, dass es eben dieses Feature gibt. Ja. Und mein Guess war ja, dass es mit Blutfliegen zu tun haben wird. In gewisser Weise. Weil du ja das Gift der Blutfliegen in Gothic 2 hast und dann gehe ich halt mal stark davon aus, dass das einfach ein bisschen ausgearbeitet wurde. Meintest du Gothic Und 3 du? vielleicht? Weil Gothic 2 hat man noch kein Gift durch Blutfliegen. Ohne Mods. Doch, da irrst du dich gerade, weil du hast doch im Add-on die Quest bei Fortuno. Ach ja, und da das musst meinst du. du Gift, also da musst du das Gift aus den Stacheln Ja, entfernen. ja, ja, das ist richtig. Aber ich Du meinte kriegst damit zwar nicht eigentlich, als Item. es gibt kein Ah, du meinst den Giftsystem, meine Effekt. ich. Ja, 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 das du gibt's ja meinst den wirklich in Gothic 3. Gifteffekt. Ja, Ja, das stimmt. Das ist was anderes, ja. Ja, das habe ich gerade damit verwechselt. Aber ja, da hatte ich ja wirklich tatsächlich verpasst. Aber ich habe es ja gesagt, er wollte es gerade dann sagen und dann so, kann ich momentan nichts dazu sagen. Also ganz blöd, man hat es sofort gemerkt. Das war wirklich Ja. lustig. Also wie gesagt, mit Blutfliegen ist ein guter Guess, weil es das ja schon gab. Aber genauso wie gesagt, es gibt auch viele Leute, die sagen ja, es könnte aber auch sein, Einfluss des Schläfers, das vergiftet einen und das damit gemeint ist, aber das glaube ich nicht. Weil ich habe ja wirklich gesagt Giftsystem und nicht, keine Ahnung, benehmender Geist oder was auch immer zu dem Zeitpunkt. Also ich denke, dass es wirklich irgendein Gift geben wird. Und vielleicht ist ja auch die Blutfliege nicht das einzige Monster, was vergiften kann dann am Ende. Weil das heißt ja nicht nur, dass wir machen das jetzt nur wie in Gothic 3 und Gothic 2, dass es das einzige gibt und sonst gibt's nichts. Vielleicht gibt es ja auch Giftpfeile und den ganzen Schmarrn und so weiter. Das wissen wir ja noch gar nicht. Ja. Schauen Vielleicht wir kann es auch mal. eine Klinge vergiften, wie bei Gothic 3. Vielleicht können die Gegner auch vergiftete Klingen haben. Kann ja Ja, alles sein. das sind schon Features, die auf jeden Fall ganz cool sind, wenn man die halt einbaut, ja. Da bin ich schon ein Fan davon. Gut, ich mache jetzt nochmal den Xardas-Trailer auf, weil ich glaube nämlich da drin war das zu sehen. Da war auch der Troll zu sehen am Fuß von dem, weil ich gerade genau zufälligerweise diese Aufnahme habe. Ja, wenn du es gleich aufmachst Sehr im Stream oder wo auch immer, dann gucke ich es mir gleich an. Mhm. Wenn ich noch einen gescheiten Frame kriege, dann... Ja, ist ein bisschen unscharf, aber was soll's. So. Dann machen wir wieder im Browser an. Genau, um das Bild hier geht's. Da sehen wir den Troll. Ist schon geschickt dir. Achso, du guckst im Stream, ja, passt. Achso, ja, das ist vielleicht sogar noch sinnvoller. Das ist ein Troll, ja. Das ist jetzt nicht der Troll von der Trollschlucht, den ich gesehen habe im Spiel, aber das ist auch irgendein Troll. Ja. Aber die Größe passt, die ähnliche Größe passt auf jeden Fall. Ja, aber da sieht man im Hintergrund auch dieses Konstrukt da wieder, wo man scheinbar so hochlaufen kann. Ah, warte mal. Genau, das ist die Trollschlucht. Da hat er uns hin teleportiert. Das soll die Trollschlucht sein. Ja. Das ist die Trollschlucht. Ja. Das ist dieses Gebiet. Da sind auch die ganzen Mauern rundherum, wo ich dir erzählt hatte. Und alles, ja. Das ist das Gebiet, aber nicht derselbe Troll. Das ist auch egal. Wahrscheinlich überlegen die sich ja eh, wo es besser passt vom Aussehen her, welcher Troll und dies, das. Aber auf jeden Fall, ja. Das ist das. Also das ist die Trollschlucht und das andere ist dann, wie gesagt, das Kloster wahrscheinlich, was du vorhin gezeigt hattest im Stream. Gehe ich jetzt von aus. Ja. Ja, und das hier, das nächste, das dürfte ja dann bei Xardas Turm, schätze ich mal, sein. Ich mach gleich. So. Ah, das ist Screenshot. Von wo hast du das? Na, das ist ganz normal Xardas Trailer. Ah. Soweit ich weiß, ist das... Soweit ich weiß, wir sind ja in den Xardas alten Turm gegangen. Und da schwimmst du unten durch und kommst hier raus in so einen Raum mit so einem Wasserkreis. Mit so einem kleinen Teich oder wie auch immer. Das könnte genau das auch sein jetzt gerade. Aber das ist, das Screenshot wurde so gemacht, oder das im Video wurde so gezeigt, dass du nicht sehen kannst, dass der Weg in die andere Richtung geht. Weil wir haben ja den Weg gesehen und nicht den Hintergrund. Ich habe jetzt nicht hinter mich geguckt, wie es hinter mir aussieht. Das ist wahrscheinlich das, was hinter mir ist. Wäre, wenn man läuft. Ja. Weil das ist aber eigentlich gut gemacht, weil man da im Prinzip nur ein bisschen was guessen kann wenn man das sieht.
Aber nicht viel. Ne. Ja. Okay. Ja, ich mach den Trailer nochmal fix auf. So. Also hier zum Beispiel, da sieht man den Feuersturm, wie er gecastet wird. Würde ich sagen, dass das der Feuersturm ist. Ich schau gerade. Warte. Ja. Ja gut, aber man sieht halt nicht, wie der Effekt aussieht danach, oder? Ich kenne den Effekt. Es gab ja diesen polnischen Leak da. Den können wir natürlich jetzt nicht zeigen. Da Ja. war von diesem Xardas-Trailer waren mehr Materialien zu sehen und da ist der Feuersturm auch in Gänze drin. Ich Genau, mache mal jetzt noch kurz. was sagst du so zum Dämonenlord? Warte, will noch kurz den Leuten das Bild zeigen mit Xardas. Mein YouTube-Chat wurde gerade gefragt, um was für ein Bild es gerade ging. Ich sehe auch gerade, dass du schwebst. Da muss ich dich mal noch ein paar Pixel runterfügen. Das ist wichtig, ja. Also Leute, ich zeige euch jetzt kurz hier. Also das hier aus dem Wasser kommt man raus und läuft dann in die Richtung in Xardas alten Turm. Und da gibt es ja die ganzen Stockwerke, wie wir schon erzählt hatten. Ich wollte euch das jetzt nur noch mal kurz demonstrieren nebenbei, dass ihr Bescheid wisst. So. Okay. Mhm. Ah, der Dämonenlord. Ja, ich wusste nicht mal, dass es der Dämonenlord ist, ehrlich gesagt. Ich habe mich gefragt, ich dachte, das ist irgend so ein untoter irgendwas. Ich wusste jetzt nicht, dass das ein Dämonenlord ist. Ich finde das Design nicht so geil. Die alten Dämonen haben mir viel besser gefallen und die Dämonenlords. Um ehrlich zu sein. Ja, ich bin auch ein Fan von dem Cthulhu-Design, aber viele mögen es ja auch nicht. Also da spaltet sich die Community so ein kleines bisschen. Ich finde halt nur, dass dieser Dämon jetzt, gerade der hat sehr viel von den Risen 3 Schattenlords, ja. Mhm. Ich wollte dir sagen, ich habe gedacht, vielleicht hätten die in Gothic 1 jetzt im Remake Schattenlords hinzugefügt. Also nicht im Sinn von Risen 3, sondern einfach, ich dachte, das ist eine Art Schattenlord, irgendwas. In dem Video da, dachte ich. Ich habe wirklich nicht gedacht, dass das der Dämonenlord ist. Also stand das da irgendwo oder wurde es einfach gesagt? In einem Making-of oder so? Wenn wir einfach mal jetzt hier vergleichen, dann hat man halt eben auch die hornartige Struktur, die Rüstung zum Beispiel. Mhm. Ja, warum ein Dämonenlord jetzt, warum ein magisches Wesen, ein dämonisches Wesen eine Rüstung braucht, verstehe ich nicht. Also eine physische Rüstung, die es ist eine Skelettrüstung, blöd gesagt. Warum braucht ein Dämonenlord eine Skelettrüstung? Dann kann es ein Skelett sein, Skelettmagier oder irgendwas. Warum vermischt man das? Das check ich nicht. Das kann ich dir nicht sagen, warum man das vermischt. Ehrlich nicht. Ich verstehe es auch nicht. Wie ich schon gesagt, ich finde das Design nicht schön dafür. Also, da ich wusste ja nicht, dass es ein Dämonenlord ist und das macht es nur noch schlimmer gerade. Mhm. Ja. So, naja, und dann geht's ja weiter. Dann kommt hier diese Einlaufszene. Ich mache nochmal zurück. Das war ein bisschen weit zurück. Ich mache mal den Trailer mal auf, der aufhört nebenbei, weil das ist ein bisschen, glaube ich, sehr interessant eigentlich. Warte. Ja. Ja, das. Ich mache aber den Ton aus bei mir davon. Ja, logisch. So. So, wie zeige ich dir das? Warte, ich muss dann. Ah, okay. Ich habe jetzt gerade mal halbe Geschwindigkeit gemacht. Also hier oben kommt ja der Skelettmagier. Das heißt, die tun auch aus einer größeren Distanz, kommen die im Prinzip an. Dann muss man jetzt mal beachten, bei der Laufanimation ist noch so ein bisschen Problem. Also wie gesagt, das Meckern auf hohem Niveau, ja, aber der Held hier, der gleitet so ein bisschen über den Boden. Das erinnert mich ein bisschen an Elex. Und da finde ich es immer komisch, dass heutige Spiele so ein Problem irgendwie damit haben. Also ich habe doch bei einem Gothic 1, 2 oder 3 habe ich doch nie das Gefühl, dass ich über den Boden gleite, oder? Gleite. Ja, So. doch, bei der Gothic 3, bei dem GameStar-Video mit dem Bug schon. Ja. Wo der so fliegt, Alter, ja, genau. Ich gehe jetzt gerade drüber kurz beim Video, weil ich will jetzt gerade kurz was gucken. Mich hätte jetzt gerade interessiert. Cool finde, ist, dass der Skelettmagier nicht mehr so eine Animation hat, die ellenlang ist, um Untote zu beschwören. Und was ich auch cool finde, ist, dass der Skelettmagier jetzt eine neue Farbe hat. Also, dass der jetzt, bei ihm ist die Nekromantie grünlich, ja.
Und wenn du dann später selber Skelette beschwörst, ist ja auch im Trailer drin, Armee der Finsternis, ist es halt lila. Oh. Ja, dann haben wir hier den, GameStar würde jetzt sagen, Wassergolem, der aus dem Wasserfall kommt. So wie es in ihrem Beitrag Wie drin findest du stand, eigentlich, weil das wie ist findest du der. eigentlich die Minecrawler-Königin? Die hast du ja auch kurz gezeigt gerade eben. Ja, schauen wir auch gleich nochmal. Aber hier muss ich auch sagen, das ist ja jetzt hier ein Feuerpfeil, der da geschossen wird auf den Eisgolem. Und die Frage ist, ob das auch schon Damage macht, weil ich glaube, im Original brauchst du. Oder? Nee, im Original geht auch ein Feuerpfeil, glaube ich. Nur macht der wenig Damage. Ja, Ein fast gar Feuerball. nicht. Weil es kommt ja auf die Ja, Verteidigung an. Ja. ja. Also ich glaube eher, dass Okay, das ein dann Eisgolem sein wird, nicht ein Wassergolem. Also ganz ehrlich, sorry. Ich glaube, das ist ein Eisgolem. ja. Weiter. Das hat Hin. GameStar auch aufgegriffen, warum ein Sumpfhai im alten Lager ist. Also, Das sieht eh wie es ein passt ja auch Babysumpfhai aus. Ja, aber also das wiederum schaut sehr schön aus. Das ist so dieser Küstenabschnitt, wahrscheinlich beim Nebelturm. Ich frage mich nur, wenn das der Ausgang vom Nebelturm ist, ob die den anders positioniert haben oder ob das einen extra Eingang bei der Klosterruine gibt, dass das hier oben die Warte. Klosterruine ist. Ich check's nicht so ganz. Das Bild, das habe ich ja tatsächlich auch nicht gesehen, wo ich da dabei war. Kann ich nichts dazu sagen, also. So, warte, ich gucke jetzt mal weiter. Wer hat das, Piranha TV, wer hat das falsche Thumbnail drin? Ich oder Shaper? Ich habe das falsche Thumbnail drin. Habe ich das nicht drin, das Xardas Thumbnail, bei mir oder bei ihm? Ich guck mal kurz bei YouTube. Hm. Kann sein, dass es wieder weggegangen ist, meins. Nein, ich habe das Richtige. Shaper. Shaper schreibt da. Ich habe das falsche Thumbnail. Welches ist bei dir drin? Aber bei dir ist eigentlich auch richtig. Ja, wollte gerade sagen. Bei mir steht nur noch Podcast drüber. Das Falsche? Hä? Hattest Okay, du... ich glaube, Egal, alles gut. Es wird ja sowieso noch eine finale Version, werde ich noch reinstellen. Das ist jetzt noch nicht wichtig. Ach so. Ach, die meinst du? Ja, okay, das machen wir dann. Das ändern wir noch. Ja, also wegen einer kleinen Änderung. Im Piranha, wir dachten jetzt vollkommen falsches Thumbnail, gefühlt hier von Path of deswegen. Exile oder so. Nee, wie gesagt, das mache ich dann noch rein. Das wird ja eh nicht veröffentlicht heute, sondern ich werde es in ein paar Tagen erst nochmal runterladen und dann nochmal veröffentlichen. Weil ich dann ein paar kleine Sachen, die unnötig waren, rausschneiden noch werde. Was? Die Extra-Szene, die hier danach kommt, bezieht sich wahrscheinlich auf diesen Eingang. Da muss man reinschwimmen. Das finde ich ganz nett. Das ist wie bei Othello eigentlich. Bei Othello musst du da auch reinschwimmen. Minecrawler Königin finde ich ziemlich gut, also. Ich finde sehr nah am Original. Und scheinbar ist sie nach wie vor statisch, was es ein bisschen doof ist. Ich hoffe aber, dass sie irgendwelche Angriffe hat und wenn es eben Giftspucken oder dergleichen ist. Dir gefällt sie auch? Ja, ich schaue gerade auch noch nebenbei auch das mit dir. Ich gucke ja bei dir und bei mir das gleichzeitig. Und ja, die Mordcry-Crawler-Königin, wenn du die meintest, gefällt mir auch sehr, ja. Weil bei dir ist alles delayed. Ich kann nicht immer sofort sehen, was bei dir ist in dem Moment. Ja, klar. Ehrlich zu. Wie findest du eigentlich da bei dem, für die Urkunde, für die Festung da? Wie findest du das? Weil bist du ja gerade bei mir drauf zumindest. Weil das ist doch der Brückengolem, denke ich mal, oder? Ah, nee, ist es nicht. Das ist der Brückengolem, ja. Doch, ja, genau. Klar. Bei der Bergfestung, der finde ich ganz cool. Ich finde es jetzt auch nicht so schlimm, dass er leuchtende Augen hat. Mhm. Das ist okay, oder? Oder stört dich das? So. Nö, das ist vollkommen okay. Solange da keine Laserstrahlen rauskommen. Also der Punkt ist machen leuchtende Augen Sinn. Für mich ist halt eben eine Blutfliege ein Insekt. So. Ja. Habe ich auch schon öfters mal diskutieren müssen, weil da manche eine andere Ansicht haben. Aber selbst auf Wikipedia beim Gothic steht drin, dass magische Wesen bewusst magisch sind, reale Tiere, wie Wölfe zum Beispiel, bewusst real gehalten sind. Zum Beispiel auf Ash and Steel, was ich zuletzt gespielt hatte. Da hatten selbst die Wölfe rote Augen. Das ist dann halt eben ein Fantasy-Wolf.
Und gibt halt, und dann steht noch drin, die dritte Art von Tieren sind Neuerschaffungen, Neukreationen, wie halt eben Scavenger oder Blutfliegen. Und Blutfliege an sich ist aber eine Neukreation auf Grundlage von anderen realen Tieren, einem ganz normalen Insekt. So. Und das braucht nicht unbedingt Leuchtaugen. Bei einem Golem, wie gesagt, High Fantasy, kann man machen, was man will. Aber ich finde, im Original hätten sie auch schon die Möglichkeit gehabt, dem Leuchtaugen zu geben. Da hätten sie einfach so, blöd gesagt, vom Lichtzauber irgendwie das Funkeln genommen und hätten das reingesetzt oder so. Oder Gothic 2 hat es ja dann auch gezeigt, dass nur ein Jahr später war es schon möglich in der gleichen Engine, einfach weil sie es gemacht haben, dass der untote Drache auch leuchtende Augen hat. Von daher, na? Genau. Und wenn man sich so die Originaldesigns anguckt, ich mag die sehr. Die sind sehr pragmatisch, die sind sehr schlicht gehalten. Die Augen sind sehr gut sichtbar. Das Problem ist aber, bei so einer modernen Grafik, glaube ich, kann man die Augen nicht so gut sehen. Und dadurch, dass das Spiel jetzt noch richtig dunkel ist, führt das dazu, dass du den Steingolem bei Nacht überhaupt nicht sehen würdest. Der wäre ja schwarz auf schwarz. Ja, das stimmt. Ja. Ja. Grüße, Tim. Schauen wir mal. Genau, ja, der Alex, der hat auf jeden Fall da ganz gute Interviews geführt und einige Informationen zusammengestellt, das stimmt. Diese Aufnahme hier finde ich komisch. Ich mache kurz Pause. Bei Ja. dem Ork da. Der Ork wirkt so klein. Also klar, der Held steht halt auf so einer Rampe. Der steht oberhalb vom Ork, aber trotzdem ist das Größenverhältnis ein bisschen komisch. Vor allem im Hinblick auf die Szene mit Gorn, die auch in diesem Trailer drin ist. Ja, aber maybe ist es vielleicht ein junger Ork. Vielleicht gibt es ja junge Orks. Ja, das wäre auf jeden Fall sinnvoll. Weil dann würde das jetzt Sinn machen. Wie konnte ich das denn eigentlich vergessen? Ja, okay. Ich habe das voll vergessen, dass man hier sieht, dass Snapper, also manchmal reactest du auch auf zu viele Sachen, dass Snapper hier wirklich weggestoßen werden von der Windfaust. Weil ich habe auf der Gamescom das getestet und ich habe es nicht geschafft, einen Snapper wegzustoßen. Und dann hatte ich das erst kritisiert und dann habe ich es aber gesehen bei anderen Formaten, dass es halt doch geht. Und es ist wie im Original, es kommt auf die Distanz an. Bei der Verwandlung wiederum, da finde ich sehr cool, ich mache mal wieder volle Geschwindigkeit, dass der Wolf jetzt richtig schön schnell ist. Also mit dem kannst du halt wirklich mal easy von A nach B rennen. Und über einen Kugelblitz brauchen wir auch nicht reden, oder beziehungsweise das ist der normale Blitz. Natürlich besser als vorher. Speedrunner hassen diesen Trick. Kontrovers weiterhin diskutiert ist halt dieser Tritt. Was hältst du davon? Hat es das unbedingt Mit dem Parry gebraucht? meinst du? Meinst du das Parryen? Parry und Tritt, ja. Ja, dass der viel mehr Damage macht als ein richtiger Hit, weil Parry und so mehr Damage, das finde ich auch komplett. Nee, nicht den Parry, das, was du gerade gleich siehst hier, wenn der den Ork blockt und parryt und dann einen Tritt macht und er von der Klippe runterfliegt. Ach so, ja gut. Ja gut, damit kannst du Gegner sneaken und vielleicht kann man das auch komplett ausnutzen, wenn es diese Funktion jetzt gibt. Eigentlich. Ja. HPM brauchen wir auch nicht viel sagen, sind ganz gut. Mich wundert es nur, dass die Harpie hier so auf dem Abstand bleibt. Also das ist nur eine ganz kurze Szene, aber in diesem polnischen League da war auf jeden Fall ein bisschen mehr zu sehen. Und bei so einer Harpie würde ich mir dann auch im Remake wünschen, dass die schon mal schnell auf einen zufliegt und auch unterschiedliche Höhen abdeckt. Im Original ist es ja so, die sind ja immer auf einer Höhe, weißt du, wie so ein Helikopter, der stabil seine 300 Meter einhält oder so. Und dann so von bei einer Wellenlänge. Ja, das ist doch ganz normal. Die haben da so einen automatisierten. Dieser Lurker-Angriff schaut auch noch ein bisschen komisch aus. Beim Lurker, ich fand's so geil. Lord Pappnase zum Beispiel, der hat auch Varan gesagt, weil auf den ersten Moment, wenn ich irgendwas Grünes sehe, so eine lederne, grüne, schleimige Textur, denke ich halt auch an Varan, weil ein Varan in Gothic 1 halt eben, oder auch in Gothic 2 so eine grüne Textur hat. Und gerade in Gothic 1 ist sie noch glatter. In Gothic 2 ist die halt eben, wie sagt man, so ein bisschen schuppiger geworden, ja.
Mhm. Aber ich denke, ja, man wird sich schon anfreunden können mit dem Lurker. Es ist halt ein bisschen G1 verheiratet mit G3, nur ein schöner, weil Mhm. G3 hat halt hässliche Lurker. Wieso man das Video nur bei mir sieht? Ja, weil ich das share und der Shaper nur, also Ja, wir müssten theoretisch fürs nächste Mal einfach machen, per Bildschirm übertragen und dass wir beide dasselbe Video dann sozusagen zeigen. Das ist besser. Weil somit können wir nicht gleichzeitig auf demselben sein, weil bei mir ist auch alles delayed, was du zeigst. Das heißt, wir können gar nicht ja, gleichzeitig. ich mach dir Hm. jetzt einfach mal eine Bildschirmübertragung und du kannst dann joinen. Ich habe eine Idee, ich könnte deine Bildschirmübertragung auch noch bei mir aufnehmen und dann sind wir eh immer auf dem gleichen. Ja, Muss jetzt nur richtig einstellen noch. Aber ja. Ja, der Punkt ist ja, im Podcast ja. ist normalerweise auch fast manchmal nur Audio gedacht, audiotechnisch und nicht Ja, unbedingt aber das ist ja visuell. schöner Es auf gibt jeden Fall natürlich so, schon, ja. ist auf jeden Fall schön. Es wird aber auch Leute geben, die sich das halt eben vielleicht 'n Podcast im Auto anhören und dann werden die jetzt nicht gerade das Bild sehen. Ähm, Je nachdem, ob sie sich daran halten. danke. Danke, Tim, übrigens. Tim hat scheinbar bei mir abonniert oder so. Ja, sehr nice. Also nicht nur abonniert, sondern Mitgliedschaft gekauft, glaube ich. Nice. Watch Together wäre auch eine Option, aber ist jetzt nicht so wild. Watch Together hat auch manchmal Probleme und da kommt dann auch noch Werbung ins Spiel, weil bei Watch Together wird jetzt, sagen wir mal, die Werbung nicht blockiert und das ist dann wieder für den Mhm. Stream ein bisschen blöd. So, jetzt sieht man das auch. Äh, naja, Piranha, wir beschreiben ja auch, was zu sehen ist. Also die Harpie an sich kann ich jetzt sagen, vor der Bergfestung, die Zähne zum Beispiel, ne, da gefällt mir das Angriffsmuster noch nicht. Oder der Lurker hier in der Nähe von, keine Ahnung, das wird unten bei der Klosterruine sein. Hier wird wahrscheinlich die Brücke sein und hier hoch geht es dann zur Klosterruine, schätze ich mal. Ähm, hier haben wir wahrscheinlich die Sturmfaust und ich finde es persönlich cool, dass jetzt die Eiswelle und also die Sturmfaust die Eiswelle ein bisschen nachmacht, diesen flächenmäßigen Effekt. Dass es halt in 360-Grad-Richtung Mhm. geht. Das ist auch so eine Sache, die bei Witcher gibt es die auch. Da kannst du das Art als Druckwelle in so einem Kegel schießen oder halt skillen, dass du das 360 Grad machst. Hingegen der Feuersturm ist halt eben eine weite Reichweite geradeaus. Du hast ihn ja schon gesehen, ich im Prinzip auch, in diesem Mhm. Leak da, den wir halt eben nicht zeigen dürfen, weil es da halt den NDA Ja. drauf gibt. Genau. Der normale Golem, muss ich sagen, ist jetzt, fällt mir auch ganz, oh Junge, wie weit der immer zurückspringt, diese 10 Sekunden. Äh, ja, der hat halt jetzt auch Hörner bekommen. Hätte jetzt auch nicht unbedingt sein müssen, aber meiner Meinung nach geht's schlimmer. So, er hat auch wie so eine Energie, die man sieht, in sich drin. Das ist so ein bisschen aufgerissener Brustkörper, ist nicht verkehrt, kann man machen. Und er hat zumindest unten jetzt nicht diesen einen Schwanz. Das hätte vielleicht auch tatsächlich im Remake ein bisschen komisch ausgeschaut. Der Punkt ist ja der, man sagt immer, ja, warum schaut es nicht aus wie im Original und warum hier und warum dort, aber eventuell ist das schwierig. Man stellt sich das immer schöner vor, als es ist. Und wenn du das wirklich mal in moderner Grafik umsetzt, kann es schnell passieren, dass es dann richtig kacke ausschaut. Dann kann man es aber immer noch ändern, wenn Wie, es kacke ausschaut. ja, wie findest du den Dämon? Also auf jeden Fall besser als das Dämonen-Lord-Design, muss ich halt auf jeden Fall sagen. Ja, ja. Ja, und beim Flammendämon, also ich werde jetzt auch irgendwann mal dieses Video machen. Ich wollte ja, als damals der Flammendämon gezeigt wurde, hatte ich viel Recherche betrieben, habe mir auch so die Meinungen durchgelesen von unterschiedlichsten Medien, also Forum, Reddit und Discord, wobei man sagen muss, natürlich die meisten Leute haten eher, als dass sie was Positives schreiben. Also Leute, die was mögen, schreiben ja relativ wenig und das ist so ein bisschen das Problem, das verfälscht halt das Ergebnis, weil da war halt mindestens über die Hälfte, denen hat das Design nicht gefallen. Ja. Besser ist natürlich so eine Umfrage. Jorgensen hat ja schon mal generell eine Umfrage zur Nyras-Demo gemacht, aber halt nicht zum Dämonendesign.
Weil wenn du dann halt 3000 Votes hast, wo gefragt wird, gefällt dir das Design, gefällt es dir nicht oder findest du es mittelmäßig, das ist halt dann eine gute Tendenz. Ja. Und der Dämon scheint halt auch auf magische Art und Weise fliegen zu können, weil so löchrig wie den seine Flügel sind, müsste eigentlich das nicht möglich sein. Ja, gut, das stimmt. Zu freundlich? Also ich finde den jetzt nicht unbedingt freundlich, weil, sagen wir mal, die Flügelspanne wird auch hier mehr genutzt. Im Original sind die Flügel eher so hoch und runter und hier geht es mehr so nach hinten. Also der könnte sogar mit den Flügeln theoretisch angreifen. Gib jetzt bitte rein, Eigentlich halt kann keine man- blöden Ideen. Eigentlich kann man richtig coole Sachen machen. Also, was immer richtig nervig ist in einem Souls-like, ist, wenn ein Monster dich oder ein Boss so eine Animation hat, wenn du da nicht ausweichst, dann wirst du gegriffen oder sonst was und dann steckst du da drin fest. Und wenn du dann nicht einen Lebensbalken hast, der von hier bis nach Asien reicht, dann überlebst du nicht. Hm. Ja, meistens reicht auch Ja. schon Nordamerika, aber du weißt schon, ich weiß schon, was du meinst. Das hier scheint ja beim Orkfriedhof zu sein. Da frage ich mich nur, wenn man da drauf schießen kann. Wenn man da drauf schießen kann, ich mach's einfach händisch. Was ist da mit der Winde passiert? Dann könntest du ja jederzeit in den Orkfriedhof gehen. Da frage ich mich, wie die das gemacht haben. Zum Orkfriedhof hast du nichts gesehen auf der Gamescom, oder? Wie gesagt, das war jetzt circa eine Stunde, wo wir dann selber 10 Minuten spielen konnten. Die anderen 50 Minuten haben wir Fragen gestellt, wo wir hin können und alles drum und dran. Genau. Ja. Ja, Grüße Wasser. Ich musste dein Leute musste ich freigeben. Das hat YouTube irgendwie sperren wollen. Leute ist sehr, sehr ja. böse, ja. Ja. Er hat es mit D geschrieben. Das ist besonders böse. Oh! Alter, also ich würde die eigentlich jetzt schon bannen fast, bin ich ehrlich. Also ich weiß nicht, Milton ist auch so ein Design auf der Gamescom. Ich stand ja kurz dort an der Bühne und da gab es auch die Frage zu allen Charakteren. Und wenn es euch gefällt, stellt euch auf die linke Seite, wenn nicht auf die rechte Seite. Gorn hat den Leuten gefallen, Lester hat den Leuten gefallen, Diego hat den Leuten gefallen, der Held hat denen gefallen und bei Milton sind ein paar Leute, auch ich, nach rechts gegangen. Und dann hat der Reinhard nur gesagt, es ist die Frisur, oder? Also die Frisur unter anderem, aber ich finde auch einfach, dass, ich meine, Milton ist doch so 30 bis 35 Jahre alt und ich weiß nicht, er schaut irgendwie gefühlt am ältesten aus. Also ich check's nicht so ganz. Irgendwas an seinem Gesicht macht ihn meiner Meinung nach ein bisschen, also der schaut nicht älter aus als jetzt ein Diego, aber ich finde irgendwie, ich weiß nicht, der hat doch so einen, sagen wir mal, so ein zartes Gesicht im Original so. Und das kommt jetzt hier irgendwie nicht rüber. Der kommt rüber wie ein ganz normaler, gestandener Typ. Ich könnte, wenn ich dem jetzt einfach irgendwie einen Anzug geben würde oder so, dann könnte der auch irgendwie in der Realität als Rechtsanwalt oder so arbeiten. Also irgendwie, ich weiß nicht. Der gute alte Herr Prescott. Wie geht's Ihnen, Herr Prescott? Ja, und das ist auch das große Problem, was man halt immer als Fan hat. Irgendwas stimmt nicht, aber ich kann es nicht so richtig beschreiben oder beziffern. Ich meine, es ist wie gesagt nicht schlimm. Ich drücke ja auch immer Nummern aus. Es ist halt eine 6 oder 7 von 10, aber wenn man halt eine 10 von 10 will, und ist halt der Anspruch relativ hoch. Also ich habe auch noch nie Milton einen Blitzschlag ausführen sehen, weil es wahrscheinlich ein Blitzschlag ist. Also Blitzeinschlag oder Blitzschlag hieß das ja bei Gothic, ich weiß gerade nicht. Mhm. Läuft dieses Format nur über Xardas? Nein, du kannst das auch beim Gothic Shaper anschauen. Ist auch Ja, müsste ja verlinkt. markiert sein, glaube Mindestens ich. in der Ankündigung. Bei YouTube ist es auch im Titel verlinkt. Genau, bei mir auch, ja. Bei Twitch kann man auch verlinken? Aber Ja, ja. Also es ging nicht im. Ach so, aber es geht nicht im Titel, oder? Da ging's Doch, bei mir Add nicht. Gothic Shaper und dann werde ich automatisch verlinkt. Ich habe dich auch Okay. verlinkt, extra das LP. Ja, Zum Beispiel. das müssen wir mal. Und bei YouTube aber habe ich dich auch markiert. Man findet in der Ankündigung steht auch der Name drin. Ja. Wenn man das einfach mal händisch bei YouTube eingibt, dann findet man es auch. Genau, was hat der Wasser noch geschrieben? Der sieht aus wie ein Trinker mit roter Nase, wie so Säufer Engländer aus Witcher 3 am Hafen. So einen Eindruck macht der. Die Nachricht wurde übrigens auch gesperrt. Muss ich auch erst freigeben.
Ah ja, genau. Und dann sind wir ja hier noch bei der Animation vom Feuerregen. Jetzt gehen wir einfach mal das Video noch durch und dann machen wir die anderen Themen. Ist ja auch mal ganz nett, so ein React zu machen vom letzten Video. Ja. Ich finde, also diese Blitze hier, es sind ja wirklich Blitze, die erinnern mich ein bisschen an den Gothic 2 Spruch Belias Zorn. Ich meine, es gibt unterschiedlichste Arten von Blitzen, ja klar, wir haben die blauen Blitze, wir haben hier jetzt bei Belias Zorn die roten Blitze und hier ist es so ein bisschen gelb. Auch bei Elden Ring und so oder anderen Spielen gibt es halt sehr viele unterschiedliche Blitze. Aber ob man jetzt bei Innos da noch irgendwelche Blitze hinzufügt und am Ende läuft es ja auf einen Feuerregen hinaus. Deswegen, ich weiß nicht. Im Original ist halt, ich glaube, eine Flammensäule, beziehungsweise gerade in Gothic 3 finde ich das sehr cool. Da geht halt eine Flammensäule in den Himmel und dann schießt Flammen. Warum jetzt Blitze in den Himmel gehen und dann Flammen daraus resultieren? Wie siehst du es? Spielen wir nochmal weiter ab kurz, weil du sagst, es wird zum Feuerregen. Achso, Nee. ne, aber das ist nicht aufgezeichnet. Aber das ist dann Feuerregen. Kennt man ja vom Dingsen. Stimmt. Oh mein Gott, als ich das gemacht habe, habe ich gar nicht daran gedacht, dass der Feuerregen ja oh mein Gott. Schauen wir es uns nochmal in Das Zeitlupe gefällt an. mir irgendwie nicht so sehr, wirklich. Wenn ich jetzt ehrlich bin. Mhm. Ich find's nicht so gut. Ich finde Feuerregen, Ja, wo man wirklich sieht, dass man so ein paar kleine Flammen hat und dann den heraufbeschwört, finde ich irgendwie schöner als dieses komische mit den 2 Blitzen jetzt. Aber du hast recht, Ja, auf jeden Fall, früher, wenn der Feuerregen macht also so Blitze. Gothic 1 hat ja eine lange Animation gehabt und Ja. der hat auch nur 100 Damage gemacht. Der hat dann auch der Boden an sich, da war wie so ein Feuernebel drüber. Und da muss ich ehrlich sagen, ich meine, wir sind ja zwar manchmal verblendet, aber auf den ersten Blick, klar, Nostalgie, auf den ersten Blick gefällt mir selbst der Original-Feuerregen von diesem alten Design her besser als jetzt im Remake, weil im Remake sind irgendwelche Aschepartikel auf dem Boden, die da noch ein bisschen glühen, als hättest du dort ein Glutnest und das war's. So. Das sah aus wie so Lava auf dem Boden, so, aber so dumm. Ich fand das nicht gut. Ja, ich fand's auch nicht gut. So, hier ist dann die Szene mit Gorn, wo der Gorn, ja, fast Bei nur 2 halb so großen groß Orks ist. steht. Also ich glaube doch, Ja. dass es dann doch wirklich junge Orks oder sowas geben wird. Weil ich glaube nicht, dass der so klein, ich glaube nicht, dass er hält 2 Köpfe größer ist als Gorn selber. Glaube ich nicht. Also denke ich mal wirklich, dass es doch auch junge Orks geben wird und so weiter. Was ja auch nicht unsinnvoll ist. Weil natürlich gibt es auch junge Orks. Nur es gibt keine Ork-Frauen bisher. Vielleicht gibt es die, keine Ahnung. Ja, wer weiß. Ja. Naja, jedenfalls ist das wahrscheinlich vor der Ork-Arena. Also wenn man bei Kavalon hinter in die Schlucht läuft, wo dann der Sumpfdrache ist, weil hier sieht man auch so eine Steinmauer im Prinzip und hier so ein Gitter und ich denke, dahinter ist das, weil das sind genau 2 Orks, die da im Original davor stehen. Warum Gorn jetzt dort ist? Ja, schematisch halt. Aber auch hier sieht man tatsächlich, dass da grüne Blitze kurz aufflackern, aber dann später. Also das Lila dominiert auf jeden Fall. Das finde ich ganz gut. Die Armee der Finsternis ist ja übrigens noch in der richtigen Remake-Demo ist die noch also ich finde es ein bisschen blöd. Wie findest du das System, dass die Skelette erst die Gegner angreifen, also deine Gegner angreifen, sobald du die gehittet hast? Weil stell dir vor, du spielst irgendwie so einen Beschwörer oder so in der Art. Ja, du kannst natürlich einen Feuerpfeil nutzen oder sowas in der Art wahrscheinlich, aber ich finde es ein bisschen blöd, dass man unbedingt einen Gegner fokussen muss. Wenn ein Gegner auf dich aggressiv ist, sollen die Skelette schon selber eingreifen, meiner Meinung nach. Weil die standen da rum und haben nichts gemacht, bis man selber einmal angegriffen hat. Die so, ach, langweilig, brauchen wir nichts machen. Wie findest du das? Ich hatte die Skelettbeschwören-Rolle nicht gefunden. Ich habe das nur in Leute, der richtigen Demo gespielt, also richtigen Remake gespielt. Ich weiß gar nicht, ob es das in der Playground-Demo gab. Wirklich, ich weiß es nicht. In der Playground-Demo gab es eine versteckte Skelettbeschwören-Schriftrolle, habe ich gehört. Skelett beschwören, ich meine aber Armee der Finsternis jetzt gerade. Aber es ändert ja nichts daran. Ja. Es sind, ob 1 Skelett oder 6 Skelette. Ja. 7 sind sogar. Ja, klar. Hier Das ist jetzt zum Beispiel die Armee der halt Finsternis hier. Das zum Beispiel. Hier sind halt 2 Skelettkrieger dabei. Mhm. Ich hätte es auch reizvoll gefunden, wenn man das, ich sag gleich noch was zu dem anderen, wenn man das wie in Gothic 3 gemacht hätte, wenn das so eine Kombination aus Zombies und Skeletten gewesen wäre. Hätte auch was gehabt.
Vielleicht sogar einen Dämon dazu. Ich glaube, das machen ja auch so Mods wie Returning. Ich glaube, da fügen die alles hinzu, was irgendwie Belia ist. Mhm. Ansonsten zu dem, was du gesagt hast, Puristen, die das mögen, würden jetzt sagen, geil. Weil Gothic 1 hat das Original genauso gehabt. Deine Typen greifen nicht an, bis du was machst. Ja. Und das Schlimme war auch immer noch, dich greifen 3 Orks an. Mhm. Ein Ork schlägt dich, die Skelette reagieren da drauf, töten den Ork, machen danach eine Animation, so nach dem Motto mit ihrer Waffe, und dann hörst du so Knochen knarzen und dann ist Schluss. Und dann, wenn dich der nächste Gegner angreift, dann geht's weiter. Ja? Also da finde ich schon das System von Gothic 2 sinnvoller, zumal ja es sowieso so ist, dass Untote einfach alles angreifen. Und das sollte auch so die Tendenz sein, Mhm. wohin es halt eben gehen sollte. Ja, Ramon hat jetzt gemeint im Chat so, wenn sie NPCs nicht angreifen, ist ja auch fein, wenn man das einfach nur so einrichtet. Könnte man ja aber auch nehmen. Das würde ja auch gehen, Ja. theoretisch. Wenn man unbedingt aufpassen will, dass die NPCs nicht sterben. Ich meine damit, ich bin das beste Beispiel. Live on Stream habe ich Gothic 2 als Magier durchgespielt. Hab nicht daran gedacht, dass ich noch 2 Skelette hatte von vorher, die haben Arkels Hof ausgerottet. Und Arkels Hof, da war niemand mehr am Leben. Aber zumindest gab es halt ein Level-Up, muss man halt so sehen, ja. Ja. Naja. Das ist halt auch, sagen wir mal, das Original macht halt sehr viel vor und sie haben sich halt jedes Spiel heutzutage hat irgendwie Tagesabläufe und dergleichen drin, ja. Mal besser, mal schlechter. Ich finde es zum Beispiel, weil ich gerade Skyrim noch so am Durchspielen bin, tatsächlich mein erstes Mal richtig komplett durchspielen. Ich habe immer mal wieder angefangen und man kennt auch Leute in der Community. Ich glaube, RPG Korka zum Beispiel, der ist auch nicht so der Fan von Skyrim und hat es halt auch noch nie durchgespielt. Und da ist es halt so, egal in welche Stadt du gehst, die Händler fangen alle um 10 Uhr an zu handeln. Da denke ich mir immer so, ja, die haben Tagesablauf, aber ist das realistisch? Hat jeder Supermarkt in Deutschland zur gleichen Zeit auf? Macht jeder Händler in Deutschland zur gleichen Zeit auf? Das sind so Kleinigkeiten, ja. Aber wenn man mal darüber nachdenkt, du stehst dann dort 9:59 Uhr und die Alte handelt nicht mit dir. Und eine Minute später auf einmal so, oh, ich habe jetzt was im Angebot. Sowas Bescheuertes. Also, Das ist doch und bei das Box Schlimme auch ist immer noch, so komisch, ja. Schlimme ist ja noch bei Skyrim oder wenn Spiele das so haben. Bei Skyrim ist es so, die müssen halt erstmal ihre Animation beginnen. Also die muss ihre Tätigkeit als Schmied beginnen. Die muss an Amboss gehen, die muss Felle gerben und erst dann verkauft die das. Da kann es schon 10 Uhr sein. Wenn du die noch aufhältst, dann handelt die trotzdem nicht. Ja. Ja, das Was auch ist so, richtig. aber das sind halt so funny Features, ja. Da kann man auch aus dem Nähkästchen plaudern. Das ist ja auch nicht hardcore negativ. Das ist einfach nur witzig. Genauso wie bei Skyrim ist es halt so, wenn du mit einer redest, mit einer Person und du gehst danach in ein Gebäude rein, zum Beispiel bei der Händlerin warst du vor dem Gebäude, hast mit der geredet und gehst dann rein in das Gebäude, wo halt ihr Mann steht. Das ist ein Weißlauf so. Und der ist halt auch Händler. Und dann verfolgt die dich. Die geht mit dir in das Haus rein, aber nicht so, hey, was machst du denn hier? Sondern redet einfach. Die textet dich noch weiter zu. Das finde ich auch so geil. Also ein Spiel heutzutage von Reaktionen sollte so sein, ist halt schwer, ist halt eine übel hohe Hürde, dass Menschen, also NPCs, sich ein bisschen menschlich anfühlen, dass man verschiedene Charakteristiken abbildet, ja. Der eine reagiert so, der andere reagiert so, der nächste reagiert so. Es ist zum Beispiel auch in Gothic 1 nicht schlecht, sogar besser als in Gothic 2. Man erinnert sich mal kurz wieder zu Gothic 2 gesagt, du beschwörst einen Drache oder einen Troll in Khorinis. Okay, ja, klar, Cheater. Aber alle greifen den an. Da kommt die Bürgerin aus dem hinterletzten Haus, Alter, rausgerannt und attackiert den mit dem Gehstock. Diesen Drache oder diesen Troll. So. Das ist sowas von realitätsfremd. Und da ist Gothic 1 halt besser tatsächlich. Gothic 1 hat es ja so gemacht, dass einfach leveltechnisch verglichen wird. Ist jemand unter mir oder auf dem gleichen Level, dann
habe ich keine Angst vor dem. Ist jemand über mir vom Level, dann habe ich Angst vor dem. Das wird einfach geprüft bei jedem NPC. Das heißt, ein Butler läuft, wenn du auf der gleichen Levelstufe bist wie du, läuft er nicht vor dir weg. Der kämpft gegen dich. Bist du oberhalb von seinem Level, läuft er weg. Hast du ihn schon mal umgehauen und bist unterhalb von seinem Level, läuft er auch weg und hat Angst vor dir, ja? Und das sind so Mechaniken, die sind ziemlich sinnvoll. Und dann muss ein Spiel aber auch noch der Realität geschuldet, Realität, ja, muss nicht unbedingt sein, aber es ist halt immersiver, wenn das nicht bei allen NPCs wieder gilt. Sind wir wieder bei diesem Skyrim-Beispiel. Alle Händler 10 Uhr, also gehe ich mal davon aus, bei den meisten Städten, wo ich war es so, fangen an zu handeln. Wie wäre es denn, wenn ein NPC trotzdem dich noch angreift? Wenn er nie Angst vor dir hat, wenn einfach eine gewisse Chance ist, dass er Angst hat. Jeder hat mal einen anderen Tag und so. Alles ein bisschen mit Zufälligkeiten arbeiten, ja. Also da kann man schon viel machen. Zufälligkeiten oder man könnte auch einfügen, du solltest mit jemandem in der Kneipe reden und ihn aggressiv machen, dass er das nicht Ja. beachtet, weil er betrunken ist und das nicht bemerkt und dich dann trotzdem angreift, dass er gar nicht einfach nicht versteht, dass du deutlich stärker bist. Oder ihm halt alle Hemmungen weg sind, weil er zu betrunken ist. Aber du hast ja gerade eben erzählt mit dem 10 Uhr jeder Händler und dies und das. Ich war einmal in einem Oblivion-Tor drin und hab geschlafen, weil ich ein Level up machen wollte. In Oblivion. Du weißt ja, was Oblivion-Tore sind in Oblivion, oder? Mhm. Ja, genau. Ich habe dann geschlafen. So im innersten Kammer irgendwo geschlafen. Ich habe am Tag davor jemanden umgebracht. Dann ist plötzlich dieser Typ aus der Mördergilde im Oblivion-Tor und spricht mich dann an dem Bett an. Und hat irgendwelche 2 Dremoras daneben dran noch getötet. Bevor er mit mir dann redet darüber, dass ich der Mördergilde beitreten soll. Also das ganze Oblivion-Tor reingelaufen. Ja. Das ist mir beim letzten Mal im Remastered passiert. Ich hab das Das, mir nie im Original passiert. Aber im Remaster war das halt so zufällig, dass ich das genauso gemacht habe. Und dann. Ja, in Ja. Skyrim gibt es halt auch so Zufallsereignisse, dass dann eben, also erstmal gibt es Zufallsereignisse und dann gibt es halt so Kuriere. Die Kuriere, die kommen halt auch in der Stadt oder einfach so, laufen die dir entgegen und geben dir dann einen Brief oder so. Und dann fällt mir das jetzt das wie die Faust aufs Auge so gefühlt, dass die auch, denen ist ja scheißegal, wo die hinlaufen. Das ist wie in Gothic 3. Wieso läuft denn dieser Typ, dieser Mortis oder wie er heißt, wieso läuft denn der in jedes Orklager in Gothic 3 rein? Also wirklich, der nimmt ja alle mit. Ja, apropos, du hattest ja gerade gemeint mit dem Brief. Es gibt ja so eine Hausquest in Oblivion, so ein magisches Haus, irgendwas, habe ich vergessen, wie es genau hieß. Und das würde mir auch passieren, dass der in den Oblivion-Tor aufgetaucht ist. Der ist da so gerannt zu mir und ich denke mir nur so, was will denn der? Ich wusste nicht, wer das ist. Und dann so, hallo, ja, ich habe hier einen Brief für dich von der Gräfin von was auch immer. Hier, kannst das und das und das. Und die rennt wie so eine kranke Frau. Und du denkst dir so wirklich, die rastet gleich aus oder Psychopathin. Wirklich, das sah genau so aus. Das fand ich so lustig. Ja, das ist schon funny. Ja. Aber hier beim Hintergrundbild, da fand ich es so geil, da wurde auf dem Remake-Server hat mal jemand dem Iberion einen Döner in die Hand gegeben, eine Dürumrolle. Ach so. Ja, okay, das Ja. sieht doch schon so lustig aus dann. Ja. Ja. Ich kann ja mal gucken, ob ich das nebenbei finde. Das war schon funny. Wie findest du das mit dem Einfluss eigentlich? Mit dem, ich habe ihn ja gefragt, ob jetzt das einen Einfluss hat, dass der namenlose Held hier so benommen wirkt in dem Trailer. Und da hat er gesagt, dass sich ja dem Einfluss des Schläfers ja niemand entziehen kann und dadurch jeder im Prinzip etwas manipuliert wird und so weiter und so fort. Wie findest du das eigentlich? Also im Prinzip wird man irgendeinen Einfluss davon haben. Und Ja. das ist halt die Frage jetzt, wie das genau ausartet dann. Ja, ich finde, das macht prinzipiell schon Sinn. Also das erinnert mich zwar ein bisschen an, wie es hier der Judex gemacht hat, der Jünger des Xardas bei seiner Gothic-Geschichte. Da ist es in Gothic 2 auch so, dass der Held von der Klaue Belias beeinflusst wird. Das fand ich aber tatsächlich nicht gut, weil der Held für mich eben der Entscheider ist, so wie er auch dargestellt wird. Und er kann frei von den Einflüssen der Götter leben und hat halt keine Beeinträchtigungen davon. Bei anderen NPCs finde ich das vollkommen okay, wenn das halt in diese Richtung geht. Ja. Ja, also ich hatte bei Returning zum Beispiel auch, also gut, das macht vielleicht Sinn. Ich habe so viele Menschen umgebracht, dass Innos nicht mehr mit mir reden wollte am Innos-Schrein. Und nur noch Belia und Adanos mit mir geredet haben. Warte mal, was? Bei Returning? Ja.
Ach so, okay, da wollte ich schon sagen, nicht, dass das was ist, was ich noch nicht kannte und es ist ein Base-Game drin. Nein, nur im Returning. Aber ich fand's ein bisschen. Ich find's ein bisschen so blöd, weil du kannst ja auch Innos-Karma trotzdem noch sammeln. Du hast plus 1000 Innos-Karma und kannst es dann nicht benutzen, weil ja du hast Ach, 3 Leute zu Scheiße. viel getötet oder so. Und das Innos-Karma war für permanente Stats und solche Sachen da. Das heißt, man hat dadurch Stats verloren, weil man nicht wusste. Und man kriegt viel mehr Innos als Valia-Punkte. Das heißt, wenn du zu viele Leute umbringst und du machst das halt immer wieder bei diesem scheiß Mod. Also Ja, ich meine, der Mod ich ist hab- schön viel Arbeit und so drin, aber ich fand das nicht gut. Ja. Ich fand das nicht gut. Ich hab wieder einen Insider für dich, weil ich gerade die ganzen Bilder durchgehe, die im Gothic Remake Server im englischen Chat geschickt wurden. Wenn du jetzt wieder an Lord Pappnase denkst, also brauchst du nicht im Stream zeigen, hat halt mit Xardas zu tun und mit einer Aussage von Lord Pappnase. Der Alex versteht schon, was ich meine. Ja. Nur damit er mal wieder was zum Lachen hat. Warte. Hast du ein Bild dafür? Ja. Habt ihr Hast du mir Bild privat geschickt aber oder das- wo? Okay. Ja, privat. Da muss ich auf dem Handy gucken. Weil sonst ist die Übertragung wieder nicht richtig, deswegen. So. Ach so, das hat eine Pappnase gemeint. Jetzt verstehe ich endlich. Ja. Ah. Aber da Ja. fehlt noch, du weißt schon, noch was. Junge, die schicken so viel im englischen Chat, das ist krank einfach nur. Also die haben schon 41.496 Bilder reingeschickt, ne? Nur im englischen Chat. Mhm. Freddy, es ergibt auch null Sinn. Willst du mir jetzt erzählen, dass so ein Dummbatz wie Lefty mental so gefestigt ist, dass er sich gegen den Schläfer wehrt und sich nicht dem Sumpf anschließt, oder was? Ja, das ist Freddy, das ist die Frage. Du weißt ja nicht, wer wie mental stark ist im Prinzip, um sich dagegen zu wehren. Beziehungsweise weiß ich auch nicht, ob es eine gewisse Zeit dauert, bis jemand zum Beispiel, keine Ahnung, dem Einfluss des Schläfers unterliegt. Und ob dann irgendwie, wenn jemand leichter beeinflussbar ist, schneller im Prinzip erliegt als der andere oder was auch immer. Das wissen wir jetzt bisher noch nicht. Wir können es nicht genau wissen. Wir wissen nur, dass es anscheinend ja jeden betrifft in der Barriere, der da drin ist. Mehr wissen wir halt auch nicht. Ja. Also genauer können wir es auch nirgendwo jetzt erfahren momentan. Ob wir wollen oder nicht. Ja. Ja, der Held ist nach 2 Wochen benommen und Herek geht's gut. Ja. Gut. Okay. Jetzt muss ich halt Freddy doch kurz recht geben. Der namenlose Held ist gefühlt 2 Wochen unterwegs, wenn es lange dauert. Oder 3 Tage, wenn es nicht lange dauert und ist dann schon benommen. So als ob der namenlose Held einfach ein paar Minuten gefühlt schon, ja, jetzt bin ich schon benommen. Ich habe keine mentale Stärke. Da hat er schon recht, aber das ist ja dem Game geschuldet, Freddy. Das ist ja wie so wie ein RPG zum echten Leben ist. Normalerweise müsste jetzt zum Beispiel in Gothic 3 in jeder Stadt vielleicht 1500 Bewohner sein. Am Ende sind es aber nur 150, weil es dem Spiel geschuldet ist, weil es halt nicht anders geht, außer man will dann 1000 namenlose NPCs haben und dann weiß man auch nicht, wie man es dann wiederum balanced oder was auch immer. Also du kannst ja im Prinzip, egal was du machst im Spiel, du musst es dann im Spiel anpassen. Du kannst nicht zu 100% alles realistisch machen, ob du willst oder nicht. Oder zum Beispiel, keine Ahnung, jedes Spiel, auch Strategiespiele oder die Gilde Wirtschaftssimulation. Da spielst du auch immer ein halbes Jahr, glaube ich, genau. Ein halbes Jahr. Und es ist doch klar, dass du nicht in einem halben Jahr, keine Ahnung, 30 Artikel verkauft hast oder irgendwas. Oder vielleicht 60 oder was auch immer. Das ist ja immer anders. Ja. Ja. Du wolltest jetzt was sagen. Weil ich habe dir gerade reingeredet, dass du anfangen wolltest. Es gibt Ja. natürlich schon Spiele, die das machen. Also ein Witcher hat ja zum Beispiel, Novigrad ist eine sehr große Stadt. Oder Assassin's Creed in Unity, auch wenn es teilweise ein verbuggtes Spiel war, hat ja sehr viele Leute in Paris dargestellt. Bei Unity stimme ich dir komplett zu, bin ich ehrlich. Das ist wirklich realistisch, so viele Personen wie da sind. Und es war nur am Anfang verbuggt, heutzutage ja nicht mehr. Aber bei Witcher würde ich sagen, das ist immer noch nicht wirklich realistische Stadt. Du könntest theoretisch auch einfach alle auslöschen dort.
Wenn das möglich wäre vom Spiel her. Du würdest Wenn es es vom wahrscheinlich Spiel her schaffen. möglich wäre, ja. Aber es ist halt realistischer. Ja, Aber genau. ich finde jetzt Gothic auch nicht unbedingt unrealistisch, Ja. weil wenn du dir eine Fantasy-Welt vorstellst, in der meinetwegen die Menschen sich eben populationstechnisch nicht so sehr fortpflanzen wie bei uns zum Beispiel, dass es halt eben nicht 8 Milliarden Menschen gibt, Mhm. so, dann finde ich das schon okay. So. Auch die Kolonie, so klein wie die ist, da kannst du keine 5000 Leute reinstopfen. Das macht ja Ja, gar aber keinen das ist ja Sinn. auch wieder dem Spiel geschuldet. Das ist ja wieder wegen dem Spiel. Die Kolonie wäre, wenn man es auf realistischen Maßen machen würde, weil wenn du jetzt sagen wir zum anderen Lager 3-4 Minuten bräuchtest, dann würden sich ja im Prinzip jetzt zum Beispiel mit Gothic einfach, wenn du 3-4 Minuten nur laufen müsstest, um da hinzukommen, dann würdest du ja auch im realistischen Sinne, die Ressourcen würden sofort ausgehen, alles würde sofort ausgehen, die müssten sich auslöschen, schon so schnell es geht. Also ja klar, das ist nochmal was anderes. Es ist ja alles runterskaliert, damit es wirklich auch passt in die Welt, wie es ist, alles. Weil sonst wird es Ja, halt nicht klar. realistisch sein. Es ist halt, ich weiß nicht, mir fällt kein Spiel ein, wo wirklich realistisch ist und nicht nur so im Prinzip eine Fassade Es geht, aufgebaut wird. Das ist es fast immer so. geht ja schon, es geht ja schon damit los, dass Ja. du als Held die ganze Spielwelt auslöschst an Monstern, ja. Normalerweise, Ja. wenn du da Monster killst, dann sind halt keine mehr da. Und die Waren, die aus der Außenwelt kommen, wenn man jetzt von Gothic 1 ausgeht, da könnte man denken, okay, äh, das ist vielleicht gar keine Insel, sondern das ist halt nur ein Meer da außen, also ist es ja im Prinzip, aber eben, dass es nur so ein Meerzugang ist, meinetwegen, da im Westen. Oh, nee, Quatsch, im Osten ist es. Ja, im Osten. Und das ist halt so ein Punkt. Gothic 2 und 3 fügen ja dann eben die Sache hinzu, dass das Königreich Myrtana wo ganz anders ist. Und wenn du da halt eben Käse, ich meine, Käse kann man als Käserad relativ gut transportieren wahrscheinlich, aber die sind ja früher 3-4 Wochen mit dem Schiff unterwegs gewesen. Weiß ich jetzt nicht, wie gut sich da so eine Weintraube hält, die da von den Weinen, vom Akolos oder von sonst woher kommt. Aber da sind wir halt wieder beim Thema Fantasy. Macht halt nochmal einen Feuermagier Konservierungszauber und dann funktioniert das. Aber warte mal, früher gab es doch auch schon Weintrauben und alles. Also jetzt bei Weintrauben jetzt als Beispiel, ich weiß gar nicht. Wenn ich mich auskennen würde, würde ich was dazu sagen können, aber das weiß ich jetzt tatsächlich nicht. Ob die Es auch gab so natürlich, Konservierung. natürlich gab es früher die Seidenstraße und da wurde sehr viel gehandelt, aber sagen wir mal Gewürze auf jeden Fall, weil Gewürze, da passiert nichts. Aber ich habe auch mal eine Doku gesehen, die hatten lange Zeit Probleme, Pflanzen zu transportieren, bis dann mal Mhm. jemand im Prinzip das Gewächshaus erfunden hat. Und das war in England jemand, der hat halt das Gewächshaus einfach erfunden, indem er gemerkt hat, hey, eine Kerze geht ja aus, wenn du ein Gefäß drüber machst. So. Und die Kerze, die brennt aber länger, wenn in diesem Gefäß Pflanzen drin sind. Das heißt, Mhm. Pflanzen haben einen Einfluss auf den Sauerstoff. Dann wurde halt der Zusammenhang mit dem CO2 ein bisschen geklärt und dass Pflanzen halt gut sind. Und gleichzeitig hat es aber auch dazu geführt, dass parallel dazu, wo dann keine Kerze drin war, einfach generell diese Pflanzen besser zurechtgekommen sind, eben in diesem Gewächshaus. Und das hat dann ermöglicht, dass man das mit den Schiffen transportieren konnte. Pflanzen aus anderen Gebieten und so. Weil die sind sonst alle eingegangen bei 3 Wochen auf dem Meer. Halt eben. Genau. So, naja, dann machen wir mal weiter und schauen mal auf meinen schlauen Zettel. Monster-Designs, genau. Wir hatten über Varan und Lurker schon geredet. Wie findest du eigentlich Dann, diese Krokodilwarane? ja, auch nicht so geil. Ich auch nicht. Geht's besser. Bevor ich den Varan nicht gelesen habe über den Kopf, habe ich wirklich gedacht, die hätten jetzt gedacht, oh, wir nehmen auf das Nacht des Raben den Alligator Cut Content und machen den jetzt rein, dachte ich so in etwa erst. Und dann war es ja wirklich der Varan und ich dachte mir nur so, ach du Heilige. Ja, vor allem, wenn du den Varan halt eben hinzufügst, dann, also Feuervaran habe ich jetzt schon mal gefunden. Ich mache jetzt mal noch die anderen auf. Feuervaran sieht nicht mehr aus wie ein Krokodil, der sieht ganz anders aus. Ja, das schaut eher aus wie so ein Drache. Ja. So, werden sie noch ein... Nee, haben sie nicht.
Dann muss ich auch mal wieder gucken. Ja, vor allem, wenn du den Alligator halt wirklich hinzufügen wollen würdest, dann ist es halt zu spät jetzt an der Stelle, weil das halt dann Ja. zu gleich ausschaut. Richtig. Das wird bei der Nacht des Raben, wenn sie auch viel Card-Content hinzufügen wollen, also bei Gothic 2, Mhm. wäre das ja eine der Sachen, die auch Sinn machen, weil es ja Alligator Jack gibt. Und natürlich kann man sich im Original lassen, dass er alle ausgelöscht hat, oder man macht es halt auch so, wie man es auch geplant hat. Die haben ja nur die Alligatoren nicht mehr hinzugefügt, weil sie nicht wussten, wo sie sich in die Welt jetzt platzieren, hat ja Björn gesagt schon. Ja. Also, das war der Grund. Das war nicht der Grund. Also, das mit dem Alligator Jack wurde nur kurz hinzugefügt, damit es Hauptsache irgendeinen Grund gibt, warum es keine gibt. Ja. So, na, hier haben wir jetzt den Feuerwaran. Ja, der Punkt ist, wenn ich jetzt mal kritisch bin und ich schneide hier einen Kopf ab, dann könnte ich den auch als Feuerdrachenkopf hernehmen. Für Gothic 2. Stimmt. Feomata, was geht? Ja. Und Feodaron, glaube ich, heißt der andere. Pedra, Ist geht es? natürlich Ja. Finkrek, Petrakan, Pantrodor Genau, Peter kann war der und Ding, jetzt weiß ich es, genau. genau. Du hast recht. Bei Peter kann es mir auch gerade eingefallen noch. Ja. Dann schauen wir nochmal in den Trailer hier rein. Fingrek, Androdor. Der Gameplay-Trailer. Ja, also die Snapper mittlerweile, ich finde sie nicht mehr so ganz so schlimm. Aber wenn ich dran denke, dass der Snapper das Scavenger-Design ist aus dem Playable Teaser, dann finde ich das schon nicht so geil. Ja, ich Und finde ich auch, finde dass die Snapper viel vor- ungefährlicher aussehen als die Scavenger, meiner Meinung nach. Ja. Definitiv. Ja, und unser guter Feuerball, da kommen wir auch noch zu sprechen drauf. Der gute alte Oh, ja. Rex-Feuerball jetzt. Ja, aber hier sieht man halt mal, dass sie zumindest an den Ork-Design viel geändert haben, weil das ist ja der Gameplay-Showcase-Trailer von vor einem Jahr und da hat sich auf jeden Fall am Ork-Design auch noch ein bisschen was geändert. Ja, finde ich auch gut. Den Ork gibt es aber immer noch. Das habe ich gesehen in Orkstadt. Den Ork, so wie er da war, gibt es immer noch. Das war den, wo ich schon erwähnt hatte. Wir hatten ja vorhin darüber geredet. Und der mit der Rüstung, der Ork, genau den gibt es immer noch. Genau so, wie der jetzt aussieht. Ich finde es immer noch nicht gut. Ich finde es auf jeden Fall cool, dass das Erz so schön leuchtet. Also damit mit Lichtbeleuchtung kann man natürlich sehr viel machen, der Unreal Engine. Mich stört halt eher nur, dass es keine Erzlampen gibt. Ja, Das jetzt hatten wir schon Sumpflager gesagt, im an sich, Sumpflager. Ja. das muss nicht komplett aus Erzlampen bestehen, aber fügt doch bitte irgendwo Am Erzlampen Tempelplatz. hin. Ja, zum Beispiel. Aber am Tempelplatz hast du auch Feuerschalen, aber die werden, glaube ich, nur beim Ritual angezündet. Nein, aber an sich wäre es wenn man nur ein paar macht, dann dort sinnvoller. Sozusagen. Ja. Was ich auch nicht checke, warum. Also, jetzt mal ehrlich, ein Fokusstein, der schaut doch jetzt scheiße aus. Der ist doch früher zwar auch ein Objekt gewesen, was einfach nur blau war mit einer Textur, aber ich hätte mir den im Remake eher so vorgestellt, dass das so ein Kristall ist, durch den du gefühlt auch durchschauen kannst. Wie so ein dickes Glas, ja, aber halt eben unzerstörbar. So schaut der aus wie ein Qualler-Ei oder so mit Einkerbungen oder ich weiß es nicht. Also, Ja. Wir fragen aber jetzt nicht laut hier, Pappnase, was da hinkommt. das ist die Szene oben drauf bei der Trollschlucht. Das ist wo die oben das draufgebaut haben. Mhm. Genau. Schöne Nacht. Ja. Dann hier diese komische Tötungsszene, wo die beiden Leute auch, also die zwei Charaktere hintereinander, die hässlich ausschauen. Also ich meine, es muss auch hässliche Leute geben, aber die Brücke hier an sich, da wurde auch kontrovers drüber diskutiert. Ich fand es auf der einen Seite gut, auf der anderen Seite nicht so gut. Zeig mal. Wo ist sie denn jetzt? Ja. Na, die Brücke zum alten Lager, die Hauptbrücke. Ja. Schauen wir erstmal hier. Das ist auf jeden Fall cool. Ja. Mehr Detailgrad in der Burg ist nicht verkehrt. Ja, dass jetzt hier die Brücke so überarbeitet wurde. Ja. Also Aber. es ist. Ja?
Ja, Sag es erst ist mal. die wichtigste Brücke fürs alte Lager, weil du zum Pass kommst und weil du zur alten Mine kommst. Praktisch gesehen müsste man die eigentlich einreißen und komplett neu bauen. So. Und über die Stacheln wurde ja auch diskutiert. Also sowohl die Stacheln bei der Brücke, die wurde ja wirklich befestigt, aber dann dieser Torbogen zum Beispiel, der ist ja gefühlt akut einsturzgefährdet, würde man Mhm. sagen. Und die Stacheln ums alte Lager außenrum, vor allem diese Riesenstacheln. Also kleine Stacheln finde ich ja okay, so kleine Spikes, die vielleicht einen Mhm. Snapper oder einen Scavenger abhalten. Aber diese Riesenstacheln, da denke ich mir so, greift das Lager irgendeinen Ork an? Ork, sorry, nicht Ork. Irgendeinen Troll an oder so? Unwahrscheinlich. Also, aber so muten die Stacheln halt an. Ja, Ich ja, finde das so aber guck mal, jetzt ist übertrieben. die Brücke größer. Jetzt können sie vielleicht doch das Lager da unten einfügen. Ja. Ja, weil da sind wir Ja. wieder bei den Wassermagiern, ja. Diese übertriebene Darstellung, wo eigentlich im Original Minimalismus war. Und jetzt ist der Punkt, war Minimalismus, weil sie damals nicht mehr darstellen konnten, oder war bewusst gewählter Minimalismus? Weil du denkst dir doch nicht als Gomez, der dann an die Herrschaft kommt, also jetzt machen wir die ultimative Festung hier. Vor allem Mhm. die großen Spikes, die halten ja auch gar niemand anders ab. Die halten ja keinen Menschen ab. Da rennt kein Templer rein, da rennt kein Söldner rein. Ja, das ist maximal für riesige Tiere, für einen Schattenläufer vielleicht. Beim Schattenläufer geht's los und beim Troll geht's weiter. Das war's, die 2 Tiere praktisch. Alles Aber, andere fällt unter Kategorie kleine Stachel. ja, aber vielleicht rennt er ja, keine Ahnung. Vielleicht rennt er ja auch Ein Gorn jemand vom neuen rein. Lager rein. Er so, ich muss jetzt angreifen. Da sind Stacheln, da ist es am effektivsten und dann stirbt er. Ja, aber es geht um die großen Stacheln. Die haben Meine ich doch ja damit, meine ich ja so einen gerade. Durchmesser, So also da unrealistisch, läuft das halt ist niemand komplett dagegen. unrealistisch, ja. Ja, aber gut. Gibt, wie gesagt, auch Schlimmeres. Arcadia. Ja, da hätte ich eher die Austauschstelle bewusst mehr befestigt und aber nicht, dass rechts und links vom Weg Stacheln sind, die an der Wand sind, sondern dass die Stacheln auf Na, dem warte Weg mal, sind. du zeigst gerade den Erzhaufen, ja? In dem Ja. Erzhaufen, der Erzhaufen ist jetzt größer im jetzigen Remake und auch detaillierter als hier jetzt auf dem Bild. Das Hm. finde ich aber auch tatsächlich besser als jetzt hier dargestellt. Das alte habe ich jetzt nicht mehr im Kopf gehabt. Ich habe jetzt nur das neue. Man hat eher die neuen Eindrücke jetzt nur noch im Kopf. Das meine ich ja. Es sind so viele Sachen, die mir jetzt gerade nicht aufgefallen sind, weil ich dafür das nochmal angucken müsste, die alten Trailer und so. Das sehe ich jetzt zum Beispiel. Das ist detaillierter und größer in dem Ja. jetzigen Remake. Ja, man muss auch sagen, dass sich halt die Blutfliege auch gewandelt hat. Also das finde ich auch ganz gut. Da müsste ich aber Mhm. jetzt auch mal einen Screenshot von mir selber raussuchen. Draußen rumpelt's bei mir, richtig Gewitter. Bei euch? Leider nicht, dann würde ich wenigstens den Ventilator ausmachen können, aber leider nicht. Hm. Ja. So, wenn jetzt mal die Suchfunktion noch funktioniert. Hä, wieso geht denn die nicht? Gute Frage, nächste Frage. Ja, weil da sieht man nämlich, dass sich ja auch ein bisschen was geändert hat. Mhm. Hey, ich kann nicht mehr filtern nach einer Person. Das ist ja doof. Das ist sehr weird. Naja, gucken wir erstmal hier weiter. Ja, Stimmung im Sumpf. Also Sumpflager wird wahrscheinlich mein allerliebstes Lager werden, weil da einfach die Stimmung so bombastisch ist. Ja, da wo die Schläfermaske auf diesem Baum ist. Glaubst du, die machen das jetzt so wie die mit Cut-Content? Das war eine Frage, die ich nicht mehr beim Reinhard Polische-Interview machen konnte. Ich wollte fragen, ob sie vom Cut-Content diesen riesen Baum hinzugefügt haben, weil der war ja geplant damals in Gothic 1, wo man auch reingehen kann in den Baum und alles. Was denkst du? Denkst du, es Mhm. könnte so sein oder nicht? Das würde ich gerne wissen, aber es war halt keine Zeit mehr. Ja. Was denkst du Also darüber? es gibt jetzt. Hm? Ja, ich würde den richtig cool finden. Es Mhm. gibt jetzt einen neuen Filter, Autor-Typ und ob was angepinnt ist, aber nicht. Hä, also das ist richtig weird. Ja. Naja.
Gut, da muss ich jetzt die ganzen Bilder mal durchgucken. Aber der Originalbaum, der ist schon sehr geil. Also, Ja. suchen wir mal noch nach. Aber andererseits frage ich mich jetzt, wie sie das erklären wollen mit der Schläfermaske hier im Baum drin. Mhm. Weil als Naja, ob da ein Ork genau. sich Hier haben gedacht wir. hat, den bringen wir jetzt da hinten hin, irgendwo anders. Oder was, oder ob der, Ja, keine Ahnung, auf was das erbaut wurde dann sozusagen dann. ja. So, jetzt muss ich mal Originalblutfliegen suchen, wie sie früher waren. Ja, darüber hat es doch damals sogar, glaube ich, ein Video gemacht, oder? Oder war Mhm. das ein anderer YouTuber? Ich weiß es Ja, nicht. ich Ich glaube, meine, es war ich du. mein, hier bei dem Wolf, das ist halt eben natürliches Leuchten. Das ist was ganz anderes. Der sieht auch aus Das wie eine finde ich ja Hyäne okay. jetzt auf dem Bild da. Das ist aber, sagen wir mal, natürliche Pupille. Das ist jetzt, Ja, und wie bei einer Katze kann man schon machen, dass das halt eben auch ja. extra leuchtet. So. Dann haben wir aber halt eben die Blutfliege hier mit ganz klar rot Ich leuchtenden weiß Augen. warum. Kannst du schon Kralon gesehen? Ein paar Versus, Sachen zu Kralon? ja, Bei Kralon haben doch alle Gegner, die dich angreifen, rote Augen und die dich nicht angreifen, grüne Augen. Das haben sie doch von ja, Björn bekommen. ja. Nee, aber ich verstehe es auch nicht. Ja, Warum sollte die Blutfliege rote ich Augen hatte, haben? also das Bild ist ganz okay. Ich hatte aber auch noch andere Bilder gesehen. Das hier ist wiederum auch nicht so geil, dass da 3 Goblins ineinander hängen. Ey, was ist das für ein Bild? Das habe ich auch bei Hand of Blood, glaube ich, gesehen. Achso, okay. Das habe ich noch nicht gesehen, ja. Das ist dann einfach ein Bug, oder nicht? Ja, Fertig. ja, natürlich ist ein Bug. Ja. Aber ist halt alles nicht so geil. Also, das sind so Sachen, das ist nicht mal im Original passiert, ja? Und sowas checke ich halt nicht. Du bringst jetzt ein Spiel raus in Unreal Engine 5 und so ein altes Game wie Gothic hat so einen Fehler nicht, dass da NPCs ineinander backen. Gothic 3 hat das ja bewusst durch die neue Engine eingefügt gehabt. Wenn du da 10-mal Zuben spawnst, dann ist Zuben 10-mal ineinander. Und wenn du ihn angreifst, dann bupp, gehen alle Zubens auseinander und also. Oder die werden übereinander gestapelt. Das ist in Gothic 3 auch ganz geil. Aber Gothic 1 und 2 nimmt immer, wenn du jemanden spawnst, einen gewissen Abstand zum Nachbar. Und dieser Abstand wurde ja auch bei Goblins, so wie die um dich drum rumwuseln. Ja, Mhm. klar, die greifen dich an und dann wird der Goblin auf einmal auf deine Kopfhöhe hochgetan, zum Beispiel, ja. Das Mhm. ist ein kleiner Bug, dass der durch seine Angriffe sich nach oben arbeitet. Gut, aber ansonsten prinzipiell ist das jetzt im Remake teilweise nicht so geil, wie die Goblins da agieren. Die kommen zu 5 als Bulk auf dich zu, die probieren ein bisschen rechts und links zu laufen, aber halt weit davon weg, wie es im Original war, dass sie wirklich dich komplett surrounden. Ja, finde ich überhaupt nicht gut, bin ich ganz ehrlich. Ich finde das, wie gesagt, das habe ich auch in meinem Video verglichen, was ich jetzt letztens gemacht habe, hast du ja auch gesehen. Ich habe ja dann auch gezeigt, wie Ja, es im alten Gothic aussah. Und im jetzigen Remake sieht das überhaupt nicht mehr nach Umzingeln aus oder nicht mehr. Und das bisschen auf die Seite zähle ich auch nicht mehr, wenn ich ganz ehrlich bin. ja. Da fällt mir die Szene bei dieser P ein. Der hat auch ein Review zu G1 gemacht. Das ist schon länger her. Da könnt ihr gerne mal vorbeischauen. Ist sehr, sehr nicer Typ. Der hat erst G1 Definitive Edition tatsächlich gespielt. Sein erstes Mal, weil ein Kollege ihm die Mod empfohlen hat, hat er halt die Mod gespielt. Irgendwie ein bisschen doof. Danach hat er G1 Classic eben gestreamt. Und dann hat er G2 gestreamt. Also als Let's Play gemacht, so gesehen, und dann noch Gothic 3. Und dann, immer wenn er das Let's Play gemacht hat, kamen dann die Streams dazu. Also Gothic 2 hat er mittlerweile auch nochmal durchgestreamt. So, wenn man sich hier jetzt mal anguckt, Mhm. wie die da so rumwuseln. Ja, so, jetzt könnte man wirklich mal gucken. Standen die jetzt ineinander? Also ich finde, die standen nebeneinander. Es ist zwar hart an der Grenze, aber jetzt in diesem Remake, ja, okay, siehst du. Aber jetzt in diesem Remake-Screenshot, die waren ja wirklich, man kann ja auch mal weniger Speed machen. Mhm. Aber im Remake standen sie ja wirklich ineinander. Genau, Ja. machen wir mal halbe Geschwindigkeit. Gut, das war jetzt das. Siehst du das? Der eine ist jetzt so geflogen. Das ist jetzt zum Beispiel ein Kritikpunkt.
Das war ein Bug Aber halt, das ist okay. so eine Dynamik mit Ja. diesem Zurückweichen, mit diesem Schlagen, mit dem die Gegner kommen von allen Seiten, ja. Wenn ich mir dann halt eben die 5 Goblins angucke, die da laufen, da können wir gleich nochmal beim Dings reinschauen. Beim Detailliebe. Oder wir Dieser schauen P bei ist auf Markus jeden Fall Söder cool, rein, schaut Alter. auf jeden Fall Nee. bei mir auch vorbei. Der war ja auch schon auf dem Quiz dabei bei mir. Ach, das ist das normale Gothic Review. Ah ja, dann wäre es ja schon gewesen. Genau, das tolle Video da. Was, 5 Minuten? Ja, das habe ich auch gesehen, ja. Ja, das passt jetzt einfach von den Clips her ganz gut, weil ich da weiß, dass es drin vorkommt. Ah ja, genau, hier gleich am Anfang. Da haben wir unseren Profi-Zocker Reinhard, Alter. Keiner spielt das Gothic Remake so gut wie er. Also Ramon hat auch gesagt, dass er Ramon besucht, dass er Ramon besuchen soll, dass er Reinhard besuchen muss, weil er an Spellforce 3 mitbeteiligt war und er sehr, sehr... Ja, wie die sich hier Dislike. verhalten, ja. Ich Ja. meine, der eine hat jetzt einen Kieselstein geworfen, so. Dann dieser komische Schlag von oben. Wer macht denn einen Schlag so hier? Also, der tut sich hier die Schulter auskugeln Auskugeln. und dann macht er einen Schlag. Also, ich meine, das geht schon, aber das tut weh. Also, ich weiß nicht, was das soll. Deswegen gibt es ja noch mehr Schmuck, also mehr Schaden, verstehst du? Nee, und nach 5 also- Mal bist du dann gestunt für 5 Sekunden, weil du dich ausgekugelt hast, ja. Ich habe es jetzt heute nochmal auf dem Remake-Server gelesen. Die haben diese Attacken mit Motion Capturing aufgenommen und haben das dann irgendwie mit irgendwas KI-technisch oder irgendwas verbessert. Und wahrscheinlich, also, wenn das wirklich jemand gemacht hat mit Motion Capturing, also, come on, ich bitte dich. Also, das ist ja so ein dummer Angriff. Ich würde es jetzt Das ist versuchen, wenn normal. mein Schwert nicht noch im Auto wäre. Ich habe noch so ein Schwert von einem Cosplay. Stich ist im auch Auto. normal. Ja, Aber das müssen wir probieren. Der holt hier Ja. komplett hinten aus und dann kommt er so runter. Okay, jetzt tut's echt langsam. Siehst du? Siehst du? Das ist ganz schlimm. Ich würde es jetzt mal mit dem Schwert probieren, wenn es nicht noch hier wäre. Das wäre es lustiger. Ich finde es auch nicht so geil, dass eben 5-mal angezeigt wird, grüner Goblin. Das stört, ja. Das stört einfach. Ja. Jetzt ist er bewusst in die Masse reingegangen und deswegen waren die dann halt eben hinter einem. Ja. Aber so. So, das haben wir jetzt halbe Geschwindigkeit. Da gucken wir nochmal in voller Geschwindigkeit. Ist halt, wie gesagt, Definitive Edition. Ja, alles gut. Das sieht man jetzt auch an der Einblendung. Nee, ich meine es nur für Zuschauer halt. Ja. Hattest du schon gesagt gerade eben. Ja. Und ich finde halt auch die Originalanimation vom Goblin so cute, so trollig und so funny. Auch in Rissen 1, die Gnome, die sind doch voll toll. Okay, gut, hier gab es kurz einen Aussetzer von den zweien, auch negativ. Du kannst Ja. nicht immer alles perfekt, es kann nicht immer alles perfekt funktionieren, wollte ich sagen, genau. Na, aber die Goblins halten ihren Knüppel ja auch so rechts an der Seite und laufen dann halt so auf einen zu, ja. Ja. So, wenn wir da nochmal reingucken. Finde ich auch nicht so geil. Hat, glaube ich, auch Pappnase schon mal gesagt. Ja, die haben jetzt zwar auch unterschiedliche Waffen, hatten sie ja früher schon. Und im Original laufen sie ja, weißt du, wie so prähistorische Monks laufen die Ja. da hier mit ihrer Keule überm Kopf. Das finde ich einfach toll. Ja, ich auch. So, dann schauen wir hier mal weiter. Genau. Ich finde es so lustig, wir kommen von Schläferkopf auf 50 andere Themen, immer wenn wir Podcasts oder so haben. Das ist ganz schlimm. Ja. Direkt. Ich meine hier der Befestigung vom Weg. Geh nochmal zurück zur An dieser Karawane. Ja, genau, Ausstiegen das zu meine ich sehen. jetzt gerade eben. Soll schon- das dann eine Lieferung darstellen, oder was wird da gemacht? Na, das ist der Konvoi zur alten Mine, ja. Und Ja, da oben sind halt Banditen auch drin. Also zeigt halt auch den Überfall an, so gesehen. Mhm. Das ist auch sowas. Simulation of a Living World. Das haben sie sich auf den Kopf geschrieben. Oder auf den Zettel oder was weiß ich, ja. Ja. Dann
dann gab es in dieser polnischen Demo, also Quatsch, in diesem polnischen League da, gab es eine Szene, da wurde ein Guru angegriffen von Angst oder von Kontrolle oder Raserei. Einer von den 3 Zaubern. Und die umliegenden Novizen haben nichts gemacht. Und das sind so Sachen, Hierarchie, die Gothic vorgibt, im Original, die muss halt auch gewahrt sein. Und im Original ist es so, wenn du da einen Guru angreifst und du bist einen Rang unter ihm oder 2 Ränge unter ihm, dann greifen dich halt alle an. Oder der Guru wehrt sich zumindest. Ich glaube, der Guru hat sich nicht mal gewehrt. Das war auch noch so witzig. Oder eine andere Szene war Pyrokinese bei Torlov. Du bist einfach ein Dulli, machst Pyrokinese bei Torlov und es interessiert überhaupt keinen. Im Original schießen dann 30 Pfeile auf dich oder so. Kannst du kurz hier die Szene aus Helms Klamm einfügen, wo die Elben dann auf los schießen. Ja. Hier gab es ja auch ein bisschen Kritik, dass das, aber ja, gut. Warte mal, Die wenn du das Tür- jetzt so anhältst, sieht das so wie ein ganz schlecht bearbeitetes Bild aus, wo jemand gerade so dieses Starlicht auf ihn so da macht. Kennst du diese Ja, das Memes? stimmt. Das sieht gerade wirklich. Ja, ja. Die Stelle habe ich noch nie angehalten, aber das sieht richtig so aus, so, ja, der ist der Star. Ja. Also bei der Feuermarkt-Robe merkt man jetzt halt, das ist ein bisschen Stoff und Leder so kombiniert. Ist halt was anderes als im Original, kommt es einem immer so rüber, als wäre alles nur Stoff so gefühlt. Und es ist so richtig dick, ja. Das ist ja logisch, das musste man abändern. Im Hintergrund das Fenster ist Ich mir glaube, und der ist auch aus Versehen zur anderen. katholischen Kirche gegangen. Ja, es ist mir auch ein bisschen zu feurig. Also, ein bisschen zu feurig. Ein bisschen zu katholisch, genau wie du schon gesagt hast. Ein bisschen zu kirchenlastig. Ich meine, gut, wir haben das Gothic 2 mit Daron, wir haben das Kloster an sich, ja, wir haben die Referenz zu Innos, aber da hinten, das schaut halt wirklich, diese Kreise auch noch, das schaut aus wie, als wäre das eine Darstellung von Jesus, Alter. Also, das Ja, ist genau. wirklich, Ich finde, im Gothic ich 2 finde sieht das es ganz, besser. ich Ja. finde das nicht so geil, ja. In Gothic 2 hebt sich das ab. Hier sieht es jetzt aus, als würde es irgendeine katholische Kirche sein. Das sieht so aus, wie wenn mein Cousin, der macht sehr oft so. Er geht oft zu irgendwelchen Kirchen, weil es irgendwie sein Hobby ist. Und da ist es, also sehe ich das immer. Und das denke ich mir jetzt gerade bei dem Bild auch so. Ich denke mir nur so, oh, ist mein Ja. Cousin schon wieder bei einer Kirche gewesen, da irgendwo. Ja. Ja. Ich meine, der Daron, der zieht einen auch so ab und es soll ja nicht das Motiv verloren gehen, dass es halt eben den Glaube Innos gibt und so. Aber es soll halt nicht zu sehr vergleichbar sein mit irgendwie Christentum, sage ich jetzt mal. Ja. Und was man auch noch sieht, also was man aber reininterpretieren kann, ist, dass hier links ja so ein blauer Teil gezeigt wird, so ein blauer Umhang oder Mantel, Adanos glaube ich. meinst du? Und das, ja, so ein bisschen Adanos Wassermagier oder die Spaltung der Feuermagier. Generell abstrakt hier oben halt auch die Sonne wahrscheinlich und der Himmel. Wer weiß. Eine blaue Sonne? Nee. Hey, Favor Sky. Ja, die Map ist ungefähr 20 bis 30% größer. Also einzelne Gebiete sind meistens größer geworden. Ja. 20 bis 30% ist so das, was überall gesagt wird, auch, ja. Auch im Making-of. Ja. Aber es gibt halt wieder so mehr Schichtensystem. Also das hatten die auch noch erwähnt. Und das heißt ja auch, auch wenn es nur 20 bis 30% größer ist, wird es wahrscheinlich deutlich größer vorkommen, weil es dann zum Beispiel in der oberen Ebene mehr gibt oder da mehr gibt, weil das halt. Das ist so das Design. Das war ja im Gothic auch schon immer so, im normalen. Und ich Da hoffe, haben wir das übrigens wird wieder- auch gut aufgefüllt. Ja. Da haben wir wieder unseren Feuerregen. Ah, ja, der Boden. Ach, den haben sie einfach nur 5-mal Ja. beim Feuerregen reingemacht. Ja. Und da haben wir Reinhard, Alter, wie er raucht. Nachdem alle Kritiken von allen Fans gekommen sind beim Release. Es sind so Kleinigkeiten, also ich habe es auch bei der Ankündigung, ich habe für dieses scheiß Video da, also für dieses Ankündigungsvideo auch wieder viel zu viel Zeit reingesteckt und wirklich Pixel für Pixel. Wenn wir uns das jetzt hier mal angucken, ja, du hast ja in so einem professionellen Entwicklungsstudio auch die Möglichkeit, sagen wir mal, wie auf YouTube jetzt billowhaft hier, das Frame für Frame anzugucken. Und das Problem ist, wenn ich mit dem Hammer auf den Nagel haue, dann ist der Impact sofort da. So. Das ist halt hier, das sieht man jetzt im Stream gar nicht so gut, weil du halt relativ weit links bist. Ist der Nagel noch drauf? Ja, ganz Bei knapp, mir oder? ja. Bei mir schon. Ich weiß nicht, ob er bei dir drauf Ja, bei ist. dir ja.
Genau. Ja, mach mal Vollbild wieder. Genau. Ja, ich mach Vollbild. Ich schieb dich mal kurz weiter nach links. So. Du hast Genau, mich also einfach wenn man sich das abgeschoben. jetzt halt mal. Ja, wie bei deinem ersten Quiz, wo die aus dem Osten ursprünglich kommen, alle ganz rechts platziert waren. Der Korga und ich. Das war aber vollkommen random, Ah wusste ich ja. nicht mal. Ja, der Baden-Württemberger hier, voll der Rassist. Ja, safe. So, der haut hier drauf, hat draufgehauen, und jetzt bewegt sich das Ding erst. So, weißt du, was ich meine? Das ist nicht kriegsentscheidend, ja, aber das fällt halt auf. So, das ist halt. Auch die Rauchanimation hat ein Kollege, der auch nichts mit Gothic am Hut hat, der aber das Remake zocken will, der hat gleich gesagt, die Rauchanimation schaut scheiße auf. Das sind so, weißt du? Sagen wir mal, auch im Original. Ich find, im Original schaut die Rauchanimation nicht so schlimm aus. Es sind viel mehr kleine Partikel. Wenn ich an jemanden denke, der eine Zigarette raucht oder so, hast du ganz viele Partikel oder noch besser eine Vape. So. Hier hast du einen Strahl hier. Warum ist denn das so kompakt? Wieso hält sich das denn so gut? Warum verteilt sich der Rauch nicht viel schneller? Kleinigkeiten, ne? Aber. Also wie gesagt, also noch zum Antwort zu Favor Sky. Ich denke mal schon, wenn Gothic 1, 2, 3 existieren wird, dass sie in Gothic 4 aber anders machen würden. Weil ich glaube, wenn es wirklich sehr gut ankommt, werden sie sich Ja. nicht lumpen lassen, noch mehr Geld zu machen mit Gothic 4, bin ich mir ganz sicher. Und Ramon, wenn die, wie gesagt, nach Gothic 3, was soll es da noch geben? Das Gothic 3 werden sie auch 100% ändern, weil Gothic 3 ja wegen Joe Wood, wegen der wenigen Zeit insgesamt halt wirklich nicht komplett war und einfach nur schnell beendet wurde. Hauptsache es ist fertig, dass man es dann ready hat sozusagen zum Release. Und es kann sein, dass es genauso endet. Es kann sein, dass die Götter von der Welt verschwinden mit dem Adalos-Ende. Und bei Gothic 4 geht es dann so ein bisschen so wie in Resident 1, der Anfang in Gothic 4 dann. Weil da gibt es keine Götter mehr. Man sagt ja auch so, ja, die Björn hat das eigentlich nur gemacht als Gothic 4, weil da haben die Götter die Welt verlassen. Das hat Xardas vorher gemacht. Und am Anfang die Stimme ist ja auch nochmal Xardas. Also Bodo Henkel. Was auch richtig lustig ist eigentlich. Wenn man so darüber nachdenkt, die Parallelen. Ja. Oder was sagst du dazu? Nee, das ist schon funny, also. Solange nicht die Sprecher so wechseln wie bei Lee, wobei bei Lee und bei Koanga ist es ja vielen gar nicht bewusst, dass die Sprecher gewechselt haben. Torloff wurde auch die Sprecher gewechselt. Nicht. Doch, Torloff, ja. Ja. Hier bei dem Bild fällt mir erstmal ein, diese tolle Animation, wenn man ein Buch umblättert. Ja. Ey, die sind einfach zu faul, das Buch normal umzublättern. Die so, boah, erstmal ein Zauber. Ja, das kann man ja machen, aber hier ist es ja kein Zauber. Das ist ja das Problem dabei. Ja, aber das soll doch eine Art Zauber darstellen. Das ist ja kein normales Umblättern. I guess. Ich denke, das ist nur, weil sie Magier sind. Aber er berührt die Seite ja trotzdem, das ist das Ding. Das würdest du ja aber nicht dann machen. ist es besonders hässlich. Ich dachte die ganze Zeit, das ist einfach Magie. Na, vor allem, der muss die Seite doch schieben, der muss nicht durch die Seite durchwischen. Genau deswegen, Der da wischt ja dachte mit ich der halt, Hand dass es durch die eigentlich wie eine Seite Magie durch. sein soll. Ich habe verstanden, das soll eigentlich Magie darstellen, dachte ich immer. Ja, das wär sinnvoll, aber dann würde ich nicht so nah an die Seite rangehen. Dann würde ich das weiter oben machen. Ja. Wie so eine Gestensteuerung gefühlt, wenn du eine Kamera hast und du wischst und der erkennt deine Handbewegung. Was mir hier aber auch wiederum auffällt, ist so der Unterschied im Detailgrad. Das kann jetzt wieder an der Auflösung hier liegen, aber zum Beispiel das Buch mit der Schrift oder auch der Brief hier, der gefällt mir sehr gut. Das Holzpodest wiederum finde ich ein bisschen schlechter und die Kerzen, die gefallen mir nochmal eine Stufe schlechter, so vom Aussehen her. Die Kerzen schauen irgendwie so richtig komisch und plastisch aus, so dieses Wachs. Ist wieder Warum sind eigentlich die Kerzen alle verschieden groß? Wieso sollte man immer wieder neue Kerzen aufstellen, dann mehr anmachen? Das. Ich weiß auch nicht. Als ob jetzt hier Advent war, 5. Advent oder so, weil es 5 Advents hier gibt oder so. Keine Ahnung. Ja, so sieht das aus, als ob du am ersten Tag den einen angemacht hast, dann danach den. Oder dachtest du dir auch noch am. Ja? Ich würde es halt sinnvoller finden, wenn eben nicht alle Kerzen brennen würden, sondern erstmal die, wo noch viel da ist, zum Beispiel. Oder dass du nur 2 von 5 anzündest immer und dann halt welche auswechselst. Warum jetzt alle 5 brennen müssen,
Und es muss ja mal einen Zustand X gegeben haben, wo du 5 lange, vollwertige, 100%ige Kerzen hingestellt hast. Und da ist es halt komisch. Aber es kann ja dafür sprechen, dass eben der Saturas, der mag das Licht von 2 Kerzen und der Mixer, der braucht 5 Kerzen. So. Ach so, Ja, oder dass man nein. den Oder. heutzutage würde man sagen, hohen Stromverbrauch, die haben einen hohen Kerzenverbrauch. Ja, ja. Oder es war so, die Wassermagier haben so eine richtig fette Bude mit Whirlpool und alles, aber in dem Moment dachten die so, bei den Kerzen sparen wir, immer wenn wir eins geschenkt bekommen, zünden wir das nächste auch mit an, ja? So in etwa. Weil ich habe ja schon gesagt, an den Wassermagiern sieht es aus hier so wie der größte Luxus da oben. Da fehlt nur der Whirlpool, habe ich gesagt, bei Saturas und alles. Weil, was Luxuriöseres gibt es da in der Kolonie jetzt nicht mehr eigentlich. Als ich das nochmal gesehen habe, im richtigen Remake auch. Auch hier, Ja? wenn ich jetzt gucke, Model, alles, der ganze Butler voll okay. Das Snuff auch. Das Fell hier hinten, die Auflösung, super. Dann kommen wir zu der Flasche, die Reisschnaps- oder Bierflasche. Schön. Wieder diese Kerze, die negativ raussticht. Dieser Krug schaut nicht so geil aus in der Beleuchtung. Das schaut alles so plastisch aus. Ich weiß nicht. Es sind einfach, es wirkt nicht stimmig. Also es wirkt nicht so wie aus einem Guss. Ja. Und das muss halt, ein Spiel muss halt schaffen, Minecraft zum Beispiel ohne Texture Pack, alles schaut gefühlt gleich aus. Gothic auch, eigentlich in den meisten Fällen, mag es Ausnahmen geben. Es gibt mal da eine hässliche Textur und mal da eine hässliche Textur, aber prinzipiell liegt es halt hier auch ein bisschen an der Beleuchtung, schätze ich mal. Das haben ja auch viele kritisiert, dass immer noch so ein Unterschied ist von Kontrast und von der Helligkeit. Und das ist ja auch Elex 2, ist so ein bisschen der Untergang bei Elex 2 gewesen. Diese Gesichter durch die Beleuchtung und was sie da gemacht haben. Mhm. Ja. Aber ja, das ist wie gesagt, Meckern auf hohem Niveau. Das ist jetzt auch nicht kriegsentscheidend. Hier haben wir unseren tollen Alligator. aka Varan. Aber in-game, als wir die Playground-Demo gespielt haben, sah es noch schlimmer aus. Also ich finde, der Playground-Demo war es noch viel schlimmer als hier auf dem Bild. Mhm. Genau, das ist dann dieser Zugang da bei Kavalorn und da kommt dann die Mine. Und Ach, sie im nennen Making of es eine 3, Mine. Ja. nicht die Mine, die Arena, ja, muss mich schon verbessern. Matt? Deswegen habe ich ja gerade den Spruch aus Herr der Ringe gemacht, ja. Also, Ich wollte gerade eine sagen, Mine! statt als es ein Grab wollte ich halt genau das sagen. Es ist eine Arena. Aber du weißt ja, es ist ein Ja. Grab eigentlich in dem Herr der Ringe. Ah, Aber der das ist ist schon ja selber fertig mit den korrigiert. beiden. Da müssen wir Ja. nochmal neue Musik anmachen. War das Snack? Nicht Spaß. Du hast ja gesehen, ja, eine Leiche da links an der Ecke. Da haben Stell wir dir vor, das Herrick. ist wirklich Snack, das wird mich so aufregen, da wird es wieder fast keinen Sinn machen. Ja. Ah, der Skelettmagier. Ja, hier gibt es diese Szene da. Was ich gut finde, ist, dass sie sich so übereinander stacken und dass der Ragdoll nicht allzu übertrieben ist. Also, die stapeln sich ganz okay übereinander. Hier ist halt ein bisschen komisch. Der hat den jetzt in den Finger getroffen, obwohl es eher nach Kopf ausgeschaut hat. Hier haben wir wieder die Sturmfaust gehabt. Ich finde auch die Razer immer noch nicht so geil. Mhm. Ich finde, die Razer sind im Original, in Gothic 1 sind die ja Unterschiede. Gibt es einen Unterschied zu den Snappern? Die sind halt fetter, wirklich vollgefressen, aber die sind trotzdem lang und dynamisch, ja. Und das fehlt mir so ein bisschen bei dieser Geschichte da. Ich suche das mal nebenbei raus. Die sind ja trotzdem lang. Das ist eigentlich ein Snapper, der ein bisschen fetter ist, der ein spezielles Maul hat. 20 Achse, 250, naja. Ja, das ist ganz okay. Die haben jetzt halt auch Stachel drauf bekommen.
Snapper, genau. So, Snapper, Racer. So, da siehst du jetzt, Snapper an sich kompakter, Schwanz eher filigran, wie halt eben bei einem Raptor. Die Maulform und so weiter. Dass die jetzt Arme hinzugefügt haben, sagen wir mal, ist halt historisch korrekter jetzt auf die eben Dinosaurier gesprochen. Und Racer hat halt hier. Oh, jetzt haben wir noch. Ja, okay, der toggelt nicht komplett durch. Das habe ich jetzt nicht bedacht. Mal hier so. Okay. Ja. Also Racer ist halt, hat halt hier auch so ein Buckel, ja. Hier geht so runter, geht es mehr granular nach hinten halt eben. Der wirkt halt wuchtig, hat aber trotzdem eine gewisse Länge. Sieht man jetzt hier nicht so gut, aber ich finde, dass das jetzt hier im Remake, bald zumachen, dass es jetzt hier im Remake ein bisschen länger sein könnte. So 10-20%. Und dann diese Vulkanteile hinten drauf, hätte es meiner Meinung nach jetzt auch nicht unbedingt gebraucht. Also es schaut vor allem so steinmäßig aus. Hat er Sieht jetzt aus wie so ein Feuerwehrrandflügel da oben. Ja, aber so steinisch halt. Ja. Dieser Schlag, das fand ich eigentlich ganz gut. Der erinnert mich an den Schlag, den man hat beim Zweihänder Stufe 2 und Hey Jack. Welcher der Schläge das vom ist Zweihänder? Es gibt ja den noch da, dann drehen und alles. Stufe 2 als Kämpfer. Ja, Da ist welcher der Schlag, Attacke von der dem? erste Schlag von. Ah, genau von der. oben, Ja, der okay, erste. genau. Der Das war jetzt die gerade. Frage, genau. Ja. Hier haben wir wieder den tollen Turm, der glücklicherweise überarbeitet wurde. Der wurde ich finde es, wie gesagt, laut Pappnas wird es ja nicht gefallen, wie du gesagt hast, dass es wie so ein Elben-Ding aussieht und alles. Aber gut, das werden wir sehen, wie es wird. Ja. Also ich freue mich tatsächlich auf den alten Xardas-Turm, auf Da jeden Fall. ist ein negativer Rektor-Effekt gerade gewesen beim Snapper. Mach's nochmal, ich hab's nicht gesehen. Kam mir so vor. Ja, alles gut. Auch hier sieht man wieder so die Unterschiede. Also erstmal, die Flammen sind gleich. Ja, gleicher Flammeneffekt. Macht keinen Sinn. Du hast zwei Flammen nebeneinander. Immer solche Effekte ist mir auch bei Witcher mal negativ aufgefallen. Da haben natürlich Wachen mal das gleiche Aussehen. Aber es standen dann mal von 5 Wachen, standen drei nebeneinander, die das gleiche Kopfdesign hatten. Sowas fällt halt auf, ja. Hier hast du halt wechselnde Köpfe. Das ist ganz nett. Da ist jetzt auch, die beiden sind nicht, ja, die sind vielleicht sogar identisch, ja, wobei, also es zieht sich durch, okay? Bei so Steinskulpturen finde ich es okay, eine gewisse Symmetrie zu haben. Ja, symmetrische Anordnung ist immer nett, ist ja ein Designelement. Warum solltest du jetzt die linke Säule anders machen als die rechte? Genauso, warum sollten die Zacken hier unterschiedlich lang sein? Ist halt von Hand gemacht, kann halt kaputt gehen. Prinzipiell finde ich das ganz cool, aber wenn ich mir die Schädel anschaue, dann sind die Schädel ziemlich nice ausgearbeitet und dann dieser Schläferkopf wiederum, der wirkt so plump dagegen. Der wirkt auch, die Textur finde ich da auch nicht so scharf. Also ich sehe einfach immer wieder unterschiedliche Stellen, die mal schärfer sind. Hier hinten die Wand ist schärfer als, es sind nur so Nuancen, aber fällt halt auf. Und dann sind wir ja auch beim großen Thema, die Orkhand hier. Das sieht aus wie die weiße Hand von Saruman. Ja, findest du auch nicht so geil, ne? Ist das immer noch so? Hast du was gesehen gehabt? Das kann ich schlecht dazu sagen. Ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Ich habe darauf nicht geachtet, auf die Flagge. Um ehrlich zu sein, genau. Ob das jetzt anders aussieht oder nicht. Das Klettern habe ich zum Beispiel gar nicht gesehen in der richtigen. Also daran habe ich nicht gedacht, das zu testen. Das hätte ich eigentlich testen müssen. Oder gibt es irgendwo was Gescheites außer dieser kleinen Aufnahmen hier, wo man das Klettern richtig sieht? Weil das habe ich jetzt nicht bedacht. Dann hätte ich eigentlich eine Minute ausprobieren müssen. Ich fand auch die Statuen hier, also es gab dann später Szenen, da hat es mir besser gefallen. Aber hier so, also Making of 3 müsste das mit drin sein oder im 2er, diese Hörner da oben oder was das sein soll, ich musste da auch gleich wieder irgendwie an Elben denken oder so. Im ersten Moment habe ich gedacht, das sind spitze, lange Ohren.
Ach so, ich wollte gerade sagen, seit wann haben Helm Hörner in Herr der Ringe? Okay, verstehe. Ja. Genau. Ja, aber was ist dir so eingefallen zu Snapper und Razer? Wie ich ja schon gesagt habe, zum Snapper, bezüglich des Designs, ich finde es halt blöd, dass ein Snapper weniger gefährlich aussieht als ein Scavenger, weil wir wissen ganz genau, ein Scavenger machst du gefühlt One-Hit, Snapper brauchst du mehrere Hits und der macht ja auch viel mehr Schaden. Beim Razer, wie gesagt, ich finde es halt dumm, dass er diese Feuerwehrartigkeit auf dem Rücken hat. Und gleichzeitig, ja, ich weiß nicht, mir gefällt das Design einfach nicht. Bin ich ehrlich. Die Ja. Arme können sie gerne hinzufügen, das ist komplett fein. Aber den Rest davon, der gefällt mir einfach nicht. Unserem Ja, Orden sehe ich auch haben so. sich Oh, Verbündete danke für den Raid, angeschlossen. Johnny. Mit vereinten Wie geht's dir? Ich hoffe, alles gut. Kräften So. werden wir den Sieg der Drachen besiegeln. Mhm. 20 Gothic-Fans sind hier gelandet, wie es aussieht. Na, nice. So. Da kriegst du einen schönen Shootout, Johnny, wie immer. Ich hoffe, bei euch war alles nice, schön gezockt. Schreibt mal, was ihr reingezockt habt, wir machen hier weiter. So. Klar, wir machen gerade einen Kombi-Stream, also auch gerne mal bei mir vorbeischauen. Und Bist die ja Leute, markiert die bei bei mir. mir schauen, beim Die Shaper können ja nicht vorbeischauen. klicken. Ja. Nee, ich sag's aber auch für YouTube. Bei YouTube ist ja Mhm. wiederum nochmal anders. Wir sind übrigens hier bei Ich habe so einiges gehört. Ja. Ich habe so einiges gehört. Oder mach mal kurz eine Pause. Warte, mach mal kurz eine Pause. Dann kann ich kurz, wenn es funktioniert, es kurz anmachen. So. Ja, klar. Und jetzt. Ich mach's auch habe noch so mal an. einiges gehört. Ich habe so einiges gehört. Geil, so. Jetzt habt ihr es auf jeden Fall alle gehört. Ja. Ich Sehr hatte schön. auch, wo ich heute kurz auf Twitch schon mal den Streamplan erstellt habe, habe ich dann auch erstmal, wie heißt der Podcast nochmal? Mir wurde so einiges erzählt. Oder? Ich habe das jetzt irgendwie so schon in mein Hirn aus Versehen gebrannt komplett, weil dieser Spruch einfach so einprägend für mich war. Ja, aber Auf der jeden Punkt ist Fall. ja, es Ja. gibt diesen Spruch ja auch leicht abgewandelt von anderen NPCs, die das so ähnlich sagen. So was, man erzählt ja so einiges oder, na, also es gibt da schon sehr viele Ja. Unterschiede. Aber den Spruch an sich gibt es von 3 NPCs, die es alle 3 komplett identisch sagen, aber es gibt halt Varianten, die ein bisschen synonymhaft sind. Bartolo. Also so ist Sumpflager, Junge, das wird so geil. Aber warum das ist ja vor spielt jetzt allem Bartolo auch, eine Laute? warum soll er nicht Laute spielen? Der hat im Original, der spielt im Original, glaube ich, auch Laute. Jetzt guck mal, jetzt habe ich wieder was Neues erfahren. Ich wusste niemals im Leben, dass der jemals eine Laute benutzt im Spiel. Weil ich das noch nie erlebt habe. Der hat, glaube ich, sogar auch eine Laute dabei. Das weiß ich nicht. Ich habe aber noch Was nie im ist Spiel, das deswegen denn? war ich voll verwundert gerade. Junge, was Okay. ist das denn für einen Fandom-Eintrag von Bartolo, Alter? Einfach hiermit. Ich glaube, da hat sich irgendein Rapper eingeschlichen. Deswegen bringt ihn auch gerade Gomez um hinten dran. Auf dem Bild, wo du gezeigt hast gerade. Da ist Gomez Ja. hinten dran und bringt ihn gerade um. Hm. Na, schau mal fix im Mondgesänge nach. Lass mal hier mal weiterlaufen. Also Sturm und Nacht und so, das ist schon alles auf jeden Fall geil. Ja. Da steht's nicht drin, aber es war mir auf jeden Fall so, als wäre das so. So, das ist ja dann auch ein Xardas-Turm, oder? Oh ne, in der Bergfestung unten, Nee, wollte ich schon glaub ich. sagen, weil das sah so nicht so aus dort. So, dann haben wir unseren David Jones. Für mich sieht das ein bisschen aus wie so ein Zwerg aus Herr der Ringe, so eine Statue. Ja. Die Beißer wiederum Oh, die finde ich finde ich schön. sehr gut. Ja, und vor finde ich allem, sehr schön. wie kann man, ich check halt nicht, wie man bei den Beißern so nah am Original bleiben kann und beim Varan oder beim Lurker geht man halt weg vom Original oder beim Ja, die Dämon brauchen oder Arme. so. Aber der Beißer, der braucht keine Arme, weißt du? Ich verstehe nicht warum, aber
Das ist einfach so das Höhere. Wir verstehen das nicht. Wir sind zu weit unten, ja. Ich finde es aber zumindest auch sehr cool, dass sie unterschiedliche Laternen haben. Und wenn es jetzt noch eine Erzlampe geben würde, hier an der Stelle einfach eine Erzlampe noch extra hin, dann hast du eine schöne Überlagerung von Blau und Gelb. Oder eben Fackelschein. Das hat mir auch tatsächlich bei Ash of Steel ganz cool gefallen. Die Beleuchtungseffekte. Mhm. Mal schauen, ob ich da was finde. Bei Nacht war das halt übel geil. Ja, geht in die Richtung. Hier dieses Grün zum Beispiel. Und das Mhm. Grün gab es aber auch noch mit Lila gemischt. Oh, das Schwert da, das gefällt mir. Ich habe vergessen, wie es heißt, aber das gibt es ja auch im richtigen Gothic schon so. Mit diesem Gerippelten, das finde ich geil. Was er gerade Ja. auf seinem Rücken hat. Mhm. Naja, aber das Lila war auf jeden Fall nicht so auffällig. Von daher. Dass die jetzt Holz hacken, finde ich cool. Auch hier, wie das Fell gegerbt wird. Also das sind halt eben neue Animationen und neue Aktivitäten. Die sind auf jeden Fall zu begrüßen. Dann hier sind wir halt im Nebelturm. Der macht halt auch viel mehr her. Die Auch hier die Skelettmagier sieht Barriere okay da. aus, wie gesagt. Ja? Die Barriere da im Hintergrund. Oder ist es... Nee, Xardas Turm ist es nicht. Schätze ich mal. Kann man von der Barriere es ist mehr trotzdem- sehen da oder sieht man wirklich nur so ein kleines Ding? So ein kleines Ding. Ach, das ist scheiße. Das sieht aber nicht so aus wie das Erzportal. Das Erzportal sah anders aus. Mhm. Ja, zum Erzportal kommen wir noch, aber wobei wir können es auch mal kurz covern, also oder schon generell drüber reden. Also es gibt halt so Portale, die gewisse Bereiche abschließen, soweit ich es von dir verstanden habe. Und dann haben wir aber auch schon gesehen, dass Fokussteine durch so eine Kuppel geschützt werden. Mhm. Welche Genau. Kuppel? Zeig mir das, wo das ist. Wo kann man sowas sehen, mal? Das müsste ich raussuchen. Ja, vielleicht sind das ja die Erzportale, die du meinst, aber dann ist es Ja. nicht für den Fokus gedacht eigentlich. Oder auch. Aber Ja, hier war auch weird, ob das jetzt ein Ork ist oder so. Das haben sich auch viele gefragt. Dann haben wir wieder einen Lurker. Telekinese. Lurker finde ich wiederum okay. Die Vergleiche hier sind auf jeden Fall krass. Ich finde es auch cool, dass das hier ausgebaut wurde. Da sind wir wieder beim Thema hier verlassene Fischerhütten. Jetzt im Remake wurde sich gedacht, hey, an dem See kann man doch fischen. Oder wir haben viel größere Reisfelder. Und da sind wir beim Thema, da kann ich im Remake schon eher nachvollziehen, dass genau die Leute, die Anzahl an Leuten im Minental ernährt werden können. Theoretisch. Nur durch den Reis und nur durch den Fisch zum Beispiel im neuen Lager. Finde ich cool. Ja. Die Anna Gonzales. Ah ja, genau, hier haben wir den Vergleich. Jetzt sind wir bei dem, was Wasser vorhin meinte. Das hier ist Kavalon vorher, nachher, falls du noch da bist, Wasser. Hier, so. Und hier ist der Helm anders oder besser. Ich weiß halt nur nicht, warum man eben jetzt Helme bei denen darstellt oder warum Helme auch in der Spielwelt liegen, wenn man selber keinen Helm anziehen kann. Wenn das dann erst mit Gothic 2 kommt. Glaubst du nicht, dass es möglich ist, dass es vielleicht möglich sein wird, Helme anzuziehen vielleicht? Keine Ahnung. Ja, siehst du? Ja, weißt du es? Ich weiß es wirklich nicht. Das ist wieder eine Frage, die ich nicht mehr zeitlich geschafft habe. Weil ich wollte wissen, ob man jetzt neue Cosmetics bzw. auch neue Ausrüstungsteile tragen kann. Aber die Zeit war ja nicht mehr da. Das war auch unter anderem in meinen Notizen drin. Das ist halt so schade. Es wären noch mehr Fragen gekommen, aber zeitlich. Leider. Ja. Aber auch hier sieht man die ja vorher und die Orks haben halt hier keinen Helm auf und die haben halt einfach prähistorisch anmutendere Schulterpolster und so. Gibt es natürlich hier mal wieder nur so ein Kackbild. Na, wobei, das ist aus dem Almanach, das ist okay. Das war nur in der Vorschau so klein.
Ja, also hier halt eben die Originalteile und hier jetzt im Remake sind halt einfach nochmal mehr Details dazugekommen, Mhm. so bei diesen Statuen. Aber ich verstehe die Axt nicht. Original, okay, Doch. ja, also, Ja. ja. Ich finde es nur komisch, weil Original ist hier unten so ein bisschen spitz zulaufend und Mhm. hier schaut es so aus, als würde sich das 1:1 in diesen Stein reingehen. Auch wieder Mhm. nur Aber eine gut, es wäre Kleinigkeit. ja Siehst du das theoretisch auch gar hier? nicht so schlimm dann. Würde ich jetzt Nein, sagen. aber es ist schon cool, wenn es unten spitz ist, weil Mhm. das wird nicht zum Tragenden beitragen. Es gibt ja auch noch die Orks, die da hier im Schläfertempel die Decke stützen. Das ist auf jeden Mhm. Fall auch cool. Und ja, auch Aber Kleinigkeiten. Schläfertempel konnten wir nichts sehen. Mir, Denn der mir, war nicht kam nur zugänglich von, noch. mir kam nur von der Distanz her immer diese Axt an sich kam mir wuchtiger rüber als jetzt Mhm. hier. Aber diese Statuen hier, die sind tatsächlich größer. Die sind ja wesentlich größer als diese hier. Das finde ich zumindest auch ganz cool. Mhm. Und da gibt es generell unterschiedliche Größen. Also auch bei den Orks später sieht man da noch eine Szene, wo so eine Statue im Hintergrund eben kleiner ist. Aber über Artstyle geredet. Ah ja, auch hier haben wir ja so coole Steine hier, wie die Orkhöhlen eigentlich ausschauen sollten. Hm. Orkfriedhof. Dann haben wir jetzt hier dieser riesen Baum zum Beispiel. Den fand ich auch interessant beim Original Mhm. Sektenlager-Konzept. Ja. Machen wir kurz so, dann sehen die Leute noch ein bisschen mehr davon, wenn es nur gerade unten rechts im Bild ist. Ah, das verdecken wir auch mit unserer Facecam alles. So ein Schmutz. Ich finde Gothic 3 visuell auch einfach so ein Downgrade. Ich weiß nicht. Ich meine, das hier ist wahrscheinlich mit DirectX 11 eventuell. Aber Gothic 3 ist irgendwie einfach nochmal so ein Buntfilter, so ein Kitschig-Filter drüber, so einen Comic. ausgewaschen Filter. Ja, In Gothic das 3 hat man kannst du schon ja beim wirklich im originalen Comic-Filter einbauen. Da gibt es extra eine Einstellung, lustigerweise, im originalen Gothic 3. Ja, wie gesagt, der Lurker oder auch Mhm. dieser Hirsch hier, dieses glatt gelutschte. Wo ist denn da, sagen wir mal, auch ein robustes Fell, sage ich jetzt mal. Also selbst ein Wolffell müssen wir jetzt nochmal nachschauen. Ja, genau. Ich denke auch manchmal, ich bin in so einem abgeschotteten System oder so, wo ich dann, wenn ich nach Wolf suche, natürlich nur einen Gothic-Wolf finde. So. Also Ja, ganz ehrlich, als ob das ein Anbieter nicht weiß. Schrecklich. als ob Google mir jetzt nicht so. Aber da haben wir auch nochmal die Urkunde. Das ist auch, Man muss wird auch, Google ein ist auch bisschen interessant. mehr, wie gesagt, mehr ausspionieren. Das ist echt schade. Ja. Ja, Wolf als NPC und Wolf als Tier, bitte. Haben die keinen Wolf als Tierbeitrag? Tiere? Werden sie als Wölfe haben wahrscheinlich und dann unterschieden in Eiswölfe und so. Deswegen finde ich es nicht. Ja, genau. So. Da finde ich halt, dass das hier ist einfach so ausgeblichen, so ausgewaschen. Die Sonne, die da drüber scheint, so, weiß nicht, also Mhm. das Ohr schaut scheiße aus beim Original Wolf. Und natürlich, hier die Textur zum Beispiel ist unschärfer als das Maul zum Beispiel. Das Maul ist höher aufgelöst, das Auge ist höher aufgelöst. Also da fallen halt schon Unterschiede auf. Aber wenn du halt 2006 mit 2001 vergleichst, dann ist halt 5 Jahre später, weiß ich nicht, warum dann sowas entstanden ist. Und dann haben wir noch den Orkhund. Ja. Tab auf. Ja. Ich komme jetzt hier tatsächlich, also so, ich habe den mir noch nie so nah angeguckt, muss ich jetzt ehrlich mal sagen. Mhm. Das mit dem Auge ist mir noch nie so aufgefallen, dass sie solche Augen haben. Nee, mir auch nicht.
Also das ist auch nicht der häufigste Gegner, muss man sagen. Aber jetzt im Remake, also es hätte noch gefehlt, dass die Hörner kriegen. Aber mal gucken. Und Flügel, ja? Ja. Ah, hier ist wieder der Watras. Wie viele Zuschauer hat er? Die Frage bei dir im Podcast, im Quiz. Ja, ja, das war lustig. Das war lustig. Das Einfrieren ist auf jeden Fall sehr cool, als dass der Eisfall jetzt Ja. geboostet wurde. Das hier schaut auch von der Beleuchtung her übel geil aus. Das Krokodil mal wieder im Vordergrund. Genau, jetzt kommen die Das ganzen Krokodil. Artstyle-Sachen. Ja, hier Schläfertempel. Also ich weiß halt nicht, du hast gesagt hier vorhin oder in dem Video aus Spaß, die Wassermarke brauchen noch einen Whirlpool. Ich glaube, die Ja. müssen mal bei Iberion nachfragen. Hallo? Der hat einen Whirlpool. Das hier ist sein Knopf, ja. Wenn er da draufhaut mit 2 Fäusten, dann geht's los. Dann hat er hier oben noch so. Dann kommt diese Party. Oder kennst du den dritten Torfilm? Ja, Mit Tor, dem- ja. Den dritten Torfilm, da wo sie in diesem Schiff sind, dann ich hab Geburtstag-Knopf angeklickt haben. Und dann richtig Party Ach so, ja. abgeht. Und das könnte ich mir Ja. jetzt hier so gut vorstellen. Ja, weißt du, da kommt dann von hier oben so eine Disco-Kugel runtergefahren und die dreht sich dann so und dann hast du ja ganz viel Licht. Und Ja, und hier das Wasser geht diesem- hoch. Ja. Iberion hat es nicht gereicht, dass er 2 Frauen hat. Der stellt 6 Frauen hin. Der hat hier oben 6 Fenster, da stehen 6 Frauen dann und die tanzen dann. Oh, Und damit nur er davon Spaß hat, fährt hier so eine Tür runter, Alter. Der ist von der Außenwelt abgeschnitten. und davor steht dann Koanga und sagt so, also der Türsteher und sagt so, nee, du kommst hier nicht rein. Und dann kommt so So, Gomez, du kommst hier rein, du kommst hier rein. Iberion ist in tiefster Meditation. Da drinnen. Und dann sagt Gomez, ich habe einen Passierschein von Kanta. Sie dürfen auch rein. Das Okay. war wie letztes Jahr. Ich hab dieses Jahr habe ich es nicht abgecheckt, aber letztes Jahr bei der Gamescom der Be Quiet stand, die da so einen DJ hatten und richtig leise waren. Die haben ihrem Namen alle Ehre gemacht. Es gab dieses Jahr irgendeinen Stand, wo es einen DJ gab, wo richtig laut war. Ich weiß aber nicht mehr von welcher Ja. Firma. Aber es gab einen. Ja, die Reisfelder, wie gesagt, ausgebaut, größer gemacht, das ganze Ah, letzte Areal, da Frage im merkt man Quiz. Wie eben viele auch Reisbauern schon- gibt es? Weißt du noch? Ah, das waren noch Zeiten. Ja. In 2 Wochen geht's ja auch wieder ins Quiz, wir beide. Ja. Koanga zum Beispiel ohne Schwert ist mir hier aufgefallen und hier dachte ich im ersten Moment, dass das eine Sonnenblume ist, links, irgendwie so im Für mich sieht das ja Augenwinkel. jetzt gerade aus wie ein Stativ und nicht wie Koanga erstmal. Hm. Aber dann bewegt er sich und dann weiß, dass es doch irgendwie Koanga ist. Ich bin es. Ja. Da gibt es auch das Video von Jorgensen, wo immer so dieses Ja von Koanga kommt. Oder von Lee oder von irgendjemandem. Tiefe Stimme auf jeden Fall. Ja. Ja. Nachdem du gestern auch so einen Ohrwurm hattest mit den Wassermarkern, Alter. Ah, Adanos, ja, ja. Ach hier. Da sind wir beim Wassertempel. Ja. Also vor allem, es ist ja nicht nur der Raum an sich, weil der Raum wirkt ja noch wie so ein Höhlengebäude. Das finde ich ja okay. Aber dass du da dann noch solche Banner hinmachst, so alles komplett Es sieht blau leider mit noch so luxuriöser aus dem richtigen Remake momentan. Das Dann sieht diese- noch luxuriöser aus. diese Chin-Sache da oben. Ich weiß nicht, ob Saturas noch 3 Wünsche frei hat von dieser Chin-Urne da oben. Na, möglicherweise. Auf der Insel findest du bestimmt auch voll den krassen Gegner oder voll das krasse Schwert. Mal schauen. Vielleicht die Drachenschneider aus Aber Gothic so- 2. Das schaut, also Sumpflager. Ach, Mhm. Das wird so geil. Wenn es dann noch ein paar Erzlampen hat, ja, dann sind wir hier bei Xardas Turm. Der hat auch schon hier Pflanzenzüchtung im großen Stil. Das könnte aber auch Dieser Xardas alter Käfigstein. Turm sein hier jetzt gerade. Der ist ja zu modern eingerichtet, ha? Das ist der alte. Nein, der Turm sah in Ah, nee, ist ähnlichen Bergfestung. innen so aus, wie das gerade was du Bergfestung. gesagt hast. Ach, echt? Ja, der sah Ah. im ähnlichen aus innen. Deswegen denke ich, dass das könnte wirklich auch genau der alte Turm auch sein. Das ist gerade das Problem dabei. Nur, dass da Ich hätte, Untote jetzt normal gedacht, sind. ich hätte jetzt gedacht, dass das der neue Turm ist auf einer Es kann aber auch sein, dass es unteren Etage, aber beides so ähnlich aussieht.
Den richtigen Ja. Stardust-Turm habe ich mir ja nicht angesehen, weil die Zeit nicht mehr reichte. Weil, wie gesagt, ich habe diese Folge. Ja. Dieser Rabe hier rechts ist mir nie aufgefallen. Ich habe ja auch darauf reacted. Vielleicht ist es ja doch der richtige Turm, wer weiß. Hier, der Ich Rabe sage nur, ist dass mir es nie ähnlich aufgefallen. aussieht beim alten Turm. So das Design Ja. drin. Mann, warum ich ja immer alter Turm von Xardas denke. Nee, Bergfestung, mein Gott. Ich weiß auch, alles gut, es macht aber trotzdem Sinn, theoretisch. Hier dieses weit aufgerissene Maul. Ja, und dann sind wir halt hier eben beim Orkhund. Ich habe übrigens vorhin schon wieder Warg gesagt. Und ich check halt nicht. Ah, nee, Quatsch, Bluthund. Bluthund. Schon wieder verwechselt. Nein, Bluthund natürlich. Ah, das ist so verwirrend. Weißt du, was mein Problem ist? Dass der Orkhund eben nicht mehr dieses braune Fell hat, sondern schwarzes Fell, wie die Waage. So. Und der Bluthund hat jetzt so braunes Fell. Sagen wir mal, gut, im Original hat er ja so eigentlich schwarz. Ja, okay. Ja, nee, passt schon tatsächlich. Es ist nur auch diese Maulgeschichte, die da. Das Maul wurde halt ein bisschen nicht ganz so schlimm, aber ein bisschen abgewandelt, meiner Meinung nach. Mhm. Ja, das Maul ist jetzt auch keine das sieht Schönheit jetzt im Original. das sieht jetzt aus, als ob der gerade psychische Probleme hat und zum Therapeuten muss. Und dem Bild, das Ja. sieht wirklich ganz schlimm aus. So. Okay. Das ist, als er den Remastered namenlosen keine- Helden mit Urizil und Erzrüstung gesehen hat. Und dann sah er genauso Ja. aus. Und der ist doch scheiße, ich werde jetzt draufgehen. Ja. Ja, Wasser hat noch geschrieben, er findet, dass ein Remastered besser gewesen wäre als ein Remake. Ja, ich sag mal so, vielleicht, wenn sie die ganze Reihe durchgespielt haben, kann man vielleicht nochmal über ein Remastered nachdenken. Aber dann, Aber dann remastern sie sprechen doch wir das halt- Remake und nicht das alte, denke ich. Weiß ich nicht, keine Ahnung. Aber Bluthund ist sowieso immer so eine Sache. Das ist so das Monster, über das eigentlich. Da redet auch keiner drüber, ne? Schattenläufer wird drüber geredet. Aber im Bluthund, da redet keiner. Das ist so ein Monster. Das ist immer, für mich auch, wenn ich gespielt habe, ist so eine Randerscheinung gewesen. Weil wo kommen denn Bluthunde vor? Die kommen vor, am allermeisten vor der Bergfestung. Und Jacken da Und dann im hast du- zweiten Teil. Ja, und dann hast du noch oben bei der Höhle da, bei der Snapper-Höhle, wenn du auf dem Weg zum Stonehenge bist. Übrigens, hier sind wir beim Thema mit schlechten Texturen, ja. Also diese ganze Steinhälfte hier, gute Textur, und dann kommt auf einmal so ein harter Cut hier drin. Wo du einfach hier diese Übergänge so krass siehst. Und das wirkt halt wieder scheiße. An Ist auch ein G1. bisschen älter, das Spiel, als Siehst- das Remake. Ja, ich meine nur, weil ich ja vorhin das Remake Mhm. schlecht geredet hatte mit Texturen. Hier hast du halt auch unterschiedlich gut aufgelöste Texturen. Dieser Baum, scheiße aufgelöst. Der Wolf, besser aufgelöst. Hier wiederum ein bisschen schlechter. Der Weg hier, die Kante, also ne, nur dass das nicht heißt, ich würde jetzt Gothic hier in den Himmel heben und das Remake wäre jetzt alles scheiße. So, nein, das kann Boah. ich genauso kritisieren. Aber ich sage halt nur, dass beim Remake auch genau die gleichen Unterschiede wie im Original auffallen. Und das finde ich halt nicht so gut. Scavenger. Mir fehlt immer noch also das Picken haben sie ja mittlerweile hinzugefügt. Aber nicht mit der haargenau gleichen Soundkulisse. Ich finde die halt so ikonisch, die ist so geil. Ja, neue Animation. Ah, da greifen die Scavenger gerade das alte Lager an. Hast du gesehen? Deswegen die Das ist Stacheln. auch so krass Ambient-mäßig hier bei der Mindcrawler-Königin. Der Weg dahin. Also das ist schon richtig geil. Das ist im Original ja einfach nur ein dunkler Gang, wo immer mal diese Röhren da sind, und jetzt ist halt dieser ganze Berg infiziert, so gesehen davon. Das ist richtig cool. Wo diese Höhle dann hier ist. Weil so richtig im Original haben Goblins ja eigentlich keine Höhle, die weit reingeht. Die haben ja nur so an diesem einen Strand da so eine kleine Höhle. Und dann haben sie halt die größte Höhle, die sie haben, ist halt beim Almanach. Maybe ist es die Höhle, die ich gesehen habe. Glaube ich eher nicht, aber du weißt, was ich meine. Wo ich davon erzählt hatte. Ja. Vom neuen Lager Ja, hier aus. die Liga-Animation, da muss noch dran gearbeitet werden.
der hält auch die Hände so und legt sich dann so drauf. Gut, ja. Hinten die Beine, warum der die nach vorn legt, check ich auch nicht so ganz. Der dreht die ja wirklich nach vorn. Der legt ja nicht nach hinten, sondern nach vorn. Ja. Ork. Da oben ist noch ein Und Olifant. hier, ja, soll das, genau, Olifant, genau, also auch Herr der Ringe. Nee, also soll das jetzt ein Mammut darstellen oder so? Ja, und das hier ist das jetzt Trollschlucht oder ist das der Zwischenbereich bei der Bergfestung? Ich glaube, das gehört. Weil hier rechts, Also, hier das sieht halt rechts- aus wie die hier rechts- Trollschlucht. Aber Ja. nein, nicht ganz. In der Mitte war. Ich weiß ja nicht. Es kann aber auch sein, dass das Design ein bisschen Aber hier geändert wurde. rechts, ja, aber hier Ja. rechts ist wieder dieser Ja. Stein da zu erkennen, der in der Mitte ist mit Ja, diesem richtig, runden ja. Aufgang. Das ist eigentlich Trollschlucht. Nur warum da links so ein verschütteter Eingang ist. Ich meine, es soll halt andeuten, dass es da mal früher irgendwas gab, ja. Ach Diese so, ja, Statuen, die hier apropos, stimmt. rumstehen, Ja. beziehen sich diese Statuen vielleicht sogar auf die Mönche, dass die Mönche nicht nur in der Klosterruine aktiv waren. Aber wenn wir jetzt gerade darüber nachdenken, das ist ja so wie mit dem Kommentar zu, warum die Wassermagier da oben, warum es da so aussieht. Dass es ja auch sein kann, dass sie da Bezug nehmen auf eine alte Kultur. Wie bei Jacken da damals. Das ist eine alte Kultur. Und vielleicht tun sie ja das jetzt alles auch in die Richtung schon lenken, hier die Sachen, möglicherweise. Dann wird es ja bei Das den würde ich auf jeden Wassermagier ein Fall bisschen gut Sinn machen, finden, dass es so ja. aussieht. Was? Das wird auf jeden Fall Sinn machen, das finde ich gut, ja. Ich hoffe es. Ähm, Also das sieht schon ein bisschen aus wie die Trollschlucht, aber es ist halt noch nicht vollständig. Das, was ich gesehen habe im Remake, wenn es wirklich jetzt die Trollschlucht ist, nicht was anderes, dann ist das hier jetzt noch nicht fertig, das Bild. Weil da war noch rundherum mehr. Das war wirklich eine richtige Runde. der Punkt Und ist, nicht mit so der Punkt Abbrüchen. ist halt ein Oh, danke dir Troll für die 100 Bits, Shadow. im Ja. Original tut sich ja an so einen Ort zurückziehen. Ja. Weil dort nichts ist, weil das Natur pur ist, blöd gesagt. Außer dieser eine Aufgang mit diesem Tor da und der Winde. So. Jetzt ist da halt alles. Ich weiß Ja. halt nicht, ob ein Tier da Bock hat, sich da aufzuhalten oder wie ein Tier das sieht. Also das ist generell wahrscheinlich auch ganz interessant. Wenn man jetzt Südamerika oder so hernimmt, die alten Maya-Azteken-Ruinen oder so, da, wo jetzt nicht gerade Touristen-Hotspot ist, gibt es sicherlich auch irgendwo versteckt welche. Ob das jetzt ein Tier nicht interessiert, ich meine, Hauskatzen kommen ja auch mit der Realität zurecht, die sagen ja sich auch nicht hier, aber die sind ja auch domestiziert und alles. Aber ein Troll, stört er sich nicht daran, wenn der nur so 9 Quadrat, also so 30 Quadratmeter Platz Der hat? ist halt hier so klein, dass gefühlt? ich das irgendwie verstehen kann. Irgendwo. Die Trolle sind halt Ist so ja klein, kleiner dass ich als es der irgendwie verstehen kann. Eisgolem. Sagen wir es so, der Troll scheint genauso groß zu sein wie die großen Orks mit Gorn auf dem Bild in etwa. Im Vergleich. Okay. Das ist sehr weird. Ja, aber nur der Troll, den ich da gesehen habe. Wie gesagt, es soll ja verschiedene Trolle geben. Es soll ja auf jeden Hier, Fall da. mindestens einen jungen und erwachsenen Troll geben und nochmal andere. So ähnlich sieht das, so ähnlich wie diese Fokusse sehen auch die Erzportale aus, aber die Erzportale sind ein bisschen kleiner als die Fokusse. Aber so ähnlich kann man sich das Design vorstellen davon. Von den Erzportalen. Jack schreibt, das ist wie immer herrlich. Shaper pennt fast ein und Xardas LP redet und voll begeistert ohne Pause. Irgendwie Ja. ist es aber auch jedes Mal so, immer wenn ich mit dir irgendwas hab, Podcast oder was auch immer, dann ist es so, dass ich am Vortag nicht richtig pennen kann, weil da irgendwie 35, 60, 40 Grad sind. Und ich denke mir so, warum Ja. immer dann? Warum muss das immer Ja. dann verpennen, gefühlt? Aber gut, Ja. es ist immer noch besser als beim letzten Mal. Beim letzten Mal habe ich glaube ich nur eine Stunde gepennt. Und da habe ich ja wirklich da war es wirklich schwer, überhaupt irgendwas zu verstehen, was wir hier sehen. Aber was Jack noch geschrieben hat, Iberion starb nicht wegen der Anrufung, sondern an Unterkühlung. Passiert, wenn man ihn auf dem kalten Stein liegen lässt. Ja, das habe ich auch schon kommentiert mit dem lachenden Smiley. Ja, ich weiß. Ja, das Dumme ist ja einfach, dass das im Original, ja, haben wir das? The Great Prayer oder irgendwie so. Final Prayer, ist das? Ah, das ist der Soundtrack von Kronk. Der wird ja am Ende weggeschleppt, ja. Und das ist ja schon im Original ein bisschen bescheiden gewesen. Wieso? Ja, von vor 15 Jahren.
Aber ist ja wurscht, reicht für den kurzen Dings. Hier, da wird er ja im Hintergrund weggeschleppt, ja. Und die dann Leiche liegt trotzdem nach oben der drauf. Sequenz. Ja. Ja, also so mal Wie wieder beim beim Original. Thema. Mit der Originalgrafik wurden die Szenen gemacht. Das ist cool. Ja. So, jetzt würde ich aber sagen, machen wir erstmal hier die Browser-Ansicht wieder aus bei mir. Dann musst du auch bei dir ausmachen. Dann machen wir jetzt einfach mal so wieder ein bisschen weiter, weil sonst haben wir ja die ganze Zeit, dass wir uns mit Content zumüllen. Mhm. Also, was steht noch bei mir so drin? Schwierigkeitsgradsystem. Da hast du schon gesagt, dass du das positiv findest. Finde ich prinzipiell auch, wenn man halt eben einfach Leuten ermöglicht, auch nur die Story zu spielen. Und wenn man aber auch Gothic-Fans ermöglicht, das vielleicht sogar noch schwieriger zu machen. Ja. Und es gibt's ja auch mit Schiebereglern, hast du schon festgestellt. Ja. Da muss man halt schauen, ob das dann wirklich funktioniert vom Balancing her, ja. Also da kann man sich vielleicht auch viel kaputt machen, theoretisch. Haben sie auch Ja, bei wie Elex gesagt. 1 und 2. Mhm. Bei Elex 1 haben sie das ja im Nachhinein hinzugepatcht. Und bei Elex 2 war es von Haus aus drin, dass man da auch die Schwierigkeitsgrade ändern kann und halt eben auch Damage-Skalierung und so. Aber das Besondere, Alex kann ja nochmal sagen, was da so besonders ist an den Schwierigkeitsgraden. Ja, das Besondere an den Schwierigkeitsgraden ist ja ganz einfach so. Du hast ja dann wahrscheinlich einen Regler für Damage, wahrscheinlich einen Regler für wie viel AP die haben. Du hast auf jeden Fall einen Regler, wie KI gegen dich kämpft, wie sie sich verhält im Prinzip. Weil, also im Prinzip, ob sie ja mehr blocken oder parryen oder was auch immer, dass die Kämpfe halt an sich auch schwerer werden. Und auch, wie gesagt, all den ganzen, genau, wir wissen es ja nicht zu 100% genau, wie es ist, aber so wurde es uns halt erklärt. Dass es für viele verschiedene Sachen verschiedene Regler gibt. Und man kann die dann auf ein paar Stufen hoch und runter schrauben im Prinzip. Ja. Ja. Warum habe ich den Chat eigentlich ausgemacht? Okay, wer weiß. So, ja, also das ist auf jeden Fall ein guter Punkt, dass man da mehr in die Tiefe geht und da halt auch ein bisschen was ermöglicht. Das ist auch eine gewisse Art von Zugänglichkeit, die dadurch geschaffen wird. Ich musste jetzt noch, du hast ja auch schon gelacht hier mit Iberion, er hat Betten, Mädels, die ihm Sauerstoff zuwedeln, er hätte nicht sterben müssen. Ja. Das Allergeiste ist ja, wenn du vorher schon die Pflanzen im Sumpf gesammelt hast. Und du stehst dann direkt bei Koanga. Du gibst ihm das und der sagt so, dass es zu spät ist. Jetzt leider verstorben in der Zeit. Während du das geholt hast. Du hast die scheiß Pflanzen und so. Der so, ach, der ist jetzt gestorben. Hab gerade vor einer Sekunde mit dir geredet und der ist jetzt genau. Auf einmal siehst du, wie Koanga den absticht, so. Ganz subtil. Nein, du willst ihm gerade was sagen. Er so, Sekunde. Oh, also, hast du die Pflanzen, ja? Also, er ist leider gestorben. Da steckt doch ein Messer in ihm drin. Koanga wird zum neuen Ü-Anga. Nee, du musst dir das noch vorstellen. Da steckt doch ein Messer drin, sagt der Namenlose. Und der so, oh, danke, das hatte ich vergessen. Sonst hätte ich den. Ja, das ist irgendwie blöd, aber ja. Ja. Ja, wie gesagt, an die Zuschauer, ihr könnt gerne Fragen reinstellen, ja. Also, wenn ihr irgendwas wissen wollt oder wenn wir irgendwas nicht abgedeckt haben. Was haben wir denn noch? Mal kurz nachschauen. Wir haben noch, was das Kampfsystem noch so braucht. Also meiner Meinung nach ist das Kampfsystem halt eben noch sehr wenig reaktiv. Man hat halt nicht dieses Schlagen, Dodgen, Schlagen, Dodgen, Schlagen, Dodgen. Ich finde, bei anderen Games ist es zwar so, bei einem Assassin's Creed zum Beispiel oder bei einem Witcher, damit kannst du viele Kämpfe gewinnen. Ist in Gothic auch nicht anders, ja. Aber du musst das ja nicht machen, ja. Ein Kollege von mir, der meckert auch immer über den Rechts-Links-Schlag. Natürlich kannst du Gegner damit tot-komboen, ja, aber du musst das ja nicht machen als Spieler. Du musst ja nicht die ganze Zeit rechts-links, rechts-links, rechts-links und am besten noch den Gegner an die Wand randrängen, ja. Da hast du ja selber Handhabe drüber. Auf der anderen Seite gibt es halt auch Kampfsysteme. Skyrim zum Beispiel finde ich nach wie vor ein nicht so geiles Nahkampfsystem. Das ist einfach
wenn du vor allem dann skillst, ja, du machst jetzt 25% mehr Damage mit Einhandwaffen, ja, du machst jetzt 50% mehr Damage mit Einhandwaffen, dann gehst du zur Magie. Du machst jetzt 25% mehr mit Magie der Stufe bla bla bla, ja. Doppelt aufgeladene Feuerzauber setzen zum Beispiel Gegner in Brand oder werfen die zurück. Das musst du alles erst skillen, so gesehen. Ja, ist Feuer nicht irgendwie Feuer oder so, denke ich mir dann jedes Mal. Und solche Mechaniken finde ich halt nicht so geil. Oder auch bei einem Witcher. Bei Witcher macht es halt Sinn. Du bist halt ein ausgebildeter Hexer, aber du kannst ja immer noch was dazulernen. Und da werden deine Skills halt einfach besser und du kriegst neue Animationen. Gibt's halt auch bei einem Skyrim. Aber ich finde das bei Skyrim immer ein bisschen stupide, dieses System. Also finde ich, wenn ich da mit einem Schild spiele und mit einem Schwert, finde ich das nicht so geil. Du hast dann zwar immer mal so einen Finisher, der das auflockert, aber alles in allem gibt es schon Gründe, warum es Mods gibt, die das komplette Kampfsystem überarbeiten. Weil da finde ich das auch von Rissen 1 zum Beispiel viel besser. Da habe ich ein viel schöneres Gefühl, wenn ich da blocke und so. Ich meine, Skyrim und Oblivion sind nicht so schlimm wie Morrowind. Da gibt es ja wirklich auch dieses Meme da mit dem. Ja, wenn du da jemanden kaputt klopfst. Genau. Also ich Aber habe jetzt Morrowind das fragen wir mal einen Kampfsystem so Shaper. gehasst immer, ich bin ehrlich. Ich hab's so gehasst. Ich habe so damals als Kind dieses Stechen die ganze Zeit mit diesem dummen Schwert, was man am Anfang findet. Und du dann 30 Mal stehst und nur einmal triffst. Ja. Crazy. Was hast du gesagt, wolltest du jetzt von mir wissen? Weil du hast gerade geredet, als ich das gesagt habe. Ja, genau. Also ich komme mir vor, wie so, immer wenn es mal so Talkshows gab oder so, auch so die Politik-Talkshows mit den Politikern, wenn die dann die Redezeit getrackt haben, wenn manche Politiker viel mehr Redezeit hatten als jemand anderes. Das ist bei mir auch so der Fall. Deswegen erzähl du mal, was du jetzt so vom Kampfsystem hältst, in voller Gänze. In voller Gänze. Also ich habe ja wie gesagt mehrere Waffen ausprobiert auf der Playground-Demo. Ich habe auch kurz noch was angetestet im richtigen Remake. Es hat sich auf jeden Fall im richtigen Remake etwas flüssiger angefühlt. Aber ich weiß halt nicht, ob das an der Waffe liegt oder ob es es war ja voll ausgerüsteter Charakter bei der Pressevorführung. Auch mit voller Stärke, also alles aufs Höchste. Ich weiß nicht, ob das daran liegt, dass es sich ein bisschen besser angefühlt hat. Aber wie gesagt, bei den Tests habe ich auch herausgefunden, dass der Speer oder der Stab, also ich habe nur den Speer probiert, anscheinend gibt es ja auch den Stab, dass der Speer momentan total overpowered ist. Der fühlt sich auch ganz gut an, so wie er sich schwingt. Aber man muss den balancen. Und wenn man es mit den anderen, entweder man balanced alle anderen Waffen, oder man nervt halt jetzt zum Beispiel den Speer komplett runter oder so. Erstmal, ich weiß halt nicht, was besser ist. Wahrscheinlich muss man den Speer so oder so nerven, weil es kann ja nicht sein, dass du irgendwie 4 Orkhunde mit einem Speer easy kalt machst und die dich nicht einmal treffen können. Also glaube ich nicht, dass das so gedacht ist. Und wie ja schon gesagt, zwischen Einhand- und Zweihandwaffen, ich finde beides fühlt sich nicht so gut an. Auch wenn ich am Ende dann verstanden habe, wie ich besser kämpfe, habe ich dir ja auch erzählt auf der Gamescom, wo ich neben dir stand. Nachdem ich ja nochmal die Demo ein zweites Mal gespielt habe dort. Und es hat funktioniert. Ich habe alle Gegner gescheit killen können. Aber es fühlt sich halt trotzdem nicht so smooth an, wenn ich bei Gothic alle Gegner gekillt kriege. Fühlt sich das an so, ja, das habe ich hingekriegt, weil ich ja schon das Kampfsystem verstanden habe. Beim Remake fühlt sich das an so, ich habe es kapiert, wie ich rechts-links richtig drücke. Und das funktioniert, aber es ist halt nicht so smooth wie beim Original. Obwohl es 200 Jahre älter ist. Ja, der Bogen ist auch halt Standard. Ja? Was? Auch das Timing ist so ein Punkt, dass man im richtigen Moment drücken muss im Original. Das scheinen sie aber jetzt im Remake ja auch irgendwie drin zu haben. Aber was ich halt auch dumm finde, du kannst ja zweimal Linksklick drücken und der macht halt irgendwas da draus. Im Original geht das halt nicht. Du kannst nicht zweimal nach vorn drücken und zwar schnell hintereinander und der macht da irgendwas draus, sondern dann ist halt Schlag und dann macht er erstmal nichts, weil du musst halt warten, bis die Animation fertig ist und dann wieder drücken. So, das macht ja auch viel mehr Sinn. Und was natürlich positiv ist, aber das ist ein No-Brainer. Das muss rein, sowas. Mehrere Gegner gleichzeitig treffen zum Beispiel. Freies Aimen mit dem Bogen. Was mich auch bei vielen Games stört, ist dieser Punkt von einfach Trefferzonen machen. Ja? Wie bei einem Shooter zu sagen, bei guten Shootern, Kopftreffer machen am meisten Damage, Brust macht auch relativ viel Damage, aber wenn ich jetzt hier einen Arm schieße oder in den kleinen Fußzeh, was macht denn in Skyrim? Du sneakst
und du schießt irgendeinem Gegner in den Oberschenkel oder so. Ja, 3-facher Schaden, der ist tot. Okay, wir sind nicht in der Lebenssimulation, ja, aber man könnte den Schaden zumindest ein bisschen runterrechnen, so. Man sagt doch, da Final finde- Key, das Abenteuer ist vorbei, oder nicht? Ja, ich meine, Gothic 3 hat das ja dann tatsächlich gemacht mit Headshot-Schaden. Und das ist auch bei Piranha Bytes immer so ein Problem gewesen. In dem einen Spiel kannst du schwimmen, im nächsten Spiel konntest du nicht schwimmen, ja. In dem einen Spiel hast du Headshot-Schaden gehabt, im nächsten Spiel wieder nicht, so. Die konnten sich auch nie entscheiden, was sie machen wollen, so. Ja, da bin ich auch deiner Meinung, Wasser. Das Kampfsystem ist noch so mit das größte Problem, weil alles andere, das sind halt eben so Kleinigkeiten wie mit den Texturen und so. Ja, da bin ich jetzt vor allem mal ein bisschen penibel oder so, weil es halt eben auffällt. Aber das Kampfsystem ist ziemlich viel, die KI ist noch ziemlich viel und halt eben die Reaktionen von NPCs. Ich finde es halt auch doof, wenn du sagst, du willst eine nachvollziehbare Welt haben und dann, wie vorhin schon gesagt, du greifst einen Guru an und bist selber kein Guru und keiner richtet dich dafür, außer der Guru selber. Oder auch bei Hand of Blood hat man gesehen, als Wolf greifst du einen Varan an, der Varan verteidigt sich nicht. Der Varan, der angegriffen wird, verteidigt sich nicht. Und erst als der Varan tot ist, greift der andere Varan dich an. Das macht doch null Sinn. Nee, das macht doch keinen Sinn. Der Aber das Varan haben sie muss versucht im doch zu ersten- begründen damit, dass wenn ein Monster dich nicht hört oder das andere Monster dich sieht, hört, dass es dann nicht angreift. Das wurde ja so begründet, das wurde mir so erklärt. Das wurde ja auch grundsätzlich im richtigen Remake gesagt, dass die ganzen Monster halt auch auf Geräusche reagieren und auch auf Licht, zum Beispiel nachts. Solltest du eine Fackel haben, auf Licht reagieren. Oder wenn du einen Lichtzauber anhast, reagieren sie auch und gehen zu dir. Und beim Lichtzauber greifen sie dich an, beim Feuer greift sich halt nicht jedes Monster an. Weil sie ja Angst haben vor dieser Hitze und dem Licht im Prinzip, ja. Also ganz ehrlich, ich meine, jemanden hören und jemanden mitbekommen ist was ganz anderes, als wenn du in den Arsch gebissen wirst, ja? Also come on. Also das ist so. Ja, ja. Aber dann lustigerweise jetzt zur KI, zu Bugs. In dem richtigen Remake sind wir in die Höhle gegangen, die in der Nähe des alten Lagers war. Da gibt es noch einen Schattenläufer in der Nähe. Weißt du, welchen ich meine? Genau, da der Schattenläufer, der hat dich nicht angegriffen. Du konntest ihn angreifen, der hat dich nicht angegriffen. Dann sagt er, oh, da hat der Entwickler so gesagt, oh, der ist wohl verbuggt gerade und so weiter und so fort. Ach so. Weil er dann einfach nicht angegriffen hat. Der hat dich auch nicht gewarnt, nichts. Der stand so rum. Ja, Du schlägst auf ihn bei Hand drauf. of Blood rein. Ja. So in etwa. Aber nochmal kurz, das war gerade so ein Standardjahr von Ah, dir. du hast Hand auf Blatt gesagt, angemacht. Soll ich bei mir auch anmachen? Warte. Achso, ja, Jetzt, stimmt, warte. jetzt. Ja, sehr gut, dass du das gesagt hast, weil ich habe hier auch vergessen, Browser reinzuschalten. Du hast gerade gesagt, der Schattenläufer in der Höhle in der Nähe vom alten Lager. Ich habe da jetzt gerade nur einfach so ja gesagt. Wo meinst du? Nee, im Original, jetzt doch nicht hier in dem Remake. Da wo im Original, da kannst du nicht in der Playground-Demo, das war im richtigen Remake dann. Wenn du aus dem alten Lager beim zweiten Ausgang da rausgehst, hinten, da gibt es doch in der Nähe eine Höhle, wo auch ein Schattenläufer ist. Wo auch Orks in der Nähe sind. Wenn ich mich jetzt nicht gerade komplett irre. Im richtigen beim Gothic. Südausgang raus. Ich müsste sonst jetzt in Gothic nochmal reingehen und gucken gerade, wo ich das meine. Aber an sich gibt es ja eine Höhle mit einem Schattenläufer in der Nähe des alten Lagers. Jetzt nimm einfach das. Und da sind wir im Remake hin. Und diese Schattenläufer hatte mit der KI nichts, also die KI hat gebuggt und der hat nichts gemacht, wenn du ihn angegriffen hast. Hat dich auch nicht gewarnt, wie im Playground. Also in der Nähe vom alten Lager gibt es meines Wissens nach keinen Schattenläufer in der Standardvariante. Schattenläufer sind im Wald und im Wald gibt es auch so kleinere Höhlen. Den ersten Schattenläufer, den du hast, ist, wenn du aus dem Südtor rausläufst, Richtung Fluss, über den Weg läufst und dann im Wald bist. Was du Das ist aber eine meinst, Höhle. Das ist der Schattenläufer, der in der Höhle ist. Es gibt diese Höhle, wo du hochklettern musst beim Orkgebiet, beim alten Kastellberg. Da oben könnten Schattenläufer drin sein, ja. Das kann sein, dass ich das gerade meine, aber ich bin mir gerade nicht sicher. Ja. Müsste wirklich, glaube ich, in Gothic 1 nochmal rein nebenbei. Kann ich ja theoretisch nebenbei kurz machen. Um kurz mach zu das gucken, mal. wo das gemeint ist. Du kannst ja weitermachen, solange ich sehe ja alles noch.
Okay, muss ich aber auf Steam kurz. Sonst funktioniert das wieder nicht, das Spiel. Mach einfach weiter, ist ja kein Problem. Ich weiß auch, ja, mache ich doch gerade schon. Ich weiß auch Entschuldigung, nicht, ich warum seh's der grad Wag nicht. jetzt, Ja. warum der, Mann, es gibt keine Wags in Gothic 1, Mann. Ich weiß, das machst du schon die ganze Zeit, kein Problem. Ah, Wagen dieser gibt's erst im Orkund, zweiten. warum der jetzt erstmal einen Schrei zwischendrin macht. Ist auch voll weird, wie der Kopf wieder runterkommt. Der geht viel zu schnell runter. Ich mach mal Slow-Mo. Hast du gesehen? Da hat einen Sprung drin. Ja. Der macht so. Also so schnell kannst du das gar nicht unbedingt machen. Das geht da auch voll auf. Das tut da auch weh. Ja, die sind halt alle wirklich gute Akrobaten, ja. Du kapierst das einfach. Was halt wiederum cool ist, auch so dieser Detailgrad, dass die Pfeile teilweise stecken bleiben, also stecken bleiben sowieso, und dass sie halt auch abbrechen können. Ja. Aber selbst da könnte man theoretisch Pfeilspitzen dann wieder looten und die neu verwenden. Meinst du, die bekommt die KI besser oder gleich wie im G1 Classic hin? Also es gibt sowieso manche Spiele, wo ich mir immer denke, also schwierig, ja. Es gibt manchmal Games, auch die Reaktion von Fernkämpfern. Wenn ich als Magier oder als Bogenschütze einen Vorteil habe vom Fernkampf, wieso renne ich dann jemand hinterher? Also wieso renne ich in ein Haus rein, wo ich dann Nahkampf machen muss, ja? Das checke ich bei manchen Games nicht. Und Gothic 1 oder 2 machen das ja so, du bist zum Beispiel in der Kneipe drin bei Promor und hast die Ritter angegriffen und die Ritter laufen dir hinterher und ab einer gewissen Distanz ziehen sie ihre Armbrust und aimen auf dich und schießen dich ab. Und wenn du dann bei Promo reinläufst, dann sitzen die einfach dort und aimen weiterhin auf den Eingang. Und dann denke ich mir so, okay, das ist halt einfach reingecodet. Die sind jetzt nicht so smart und wissen, oh, der Promo, der hat ja keinen Hinterausgang. Also es ist der einzige Weg, wo du wieder raus kannst, ja. Aber es wirkt halt so, hey, der Eingang wird systematisch abgeaimt, ja. Und das machen ja auch, sagen wir mal, Spezialeinsatzkommandos so. Die umstellen zwar ein Haus, aber die aimen natürlich vielleicht auch den Eingang ab, irgend so ein Scharfschütze, irgend so ein Sniper. Und das macht ja auch irgendwo Sinn. Warum soll denn der Sniper jetzt, wie es wirklich in manchen Spielen ist, dahin laufen und zur Nahkampfwaffe wechseln? Also come on. Das ist komisch. Ja, das ist übrigens die Höhle im Ortgebiet, die ich gerade gemeint hatte. Ich hatte es gerade nur ein bisschen scheiße dargestellt. Aber weit weg vom alten Lager ist es ja nicht, to be honest, ja? Ja, praktisch nicht, nein. Aber ich habe jetzt auf dem gleichen Höhenlevel gedacht. Nee, alles gut. Ich war jetzt, wie gesagt, ich habe jetzt kurz geschaut. Ja, das war die Höhle. Und der war halt verbuggt, genau. Was ja theoretisch auch gar nicht so wichtig war, aber an sich. Im Vergleich zum Original ist mir bei heutigen Spielen eigentlich auch wichtig, dass ein Schwert oder eine Armbrust nicht einfach so auf dem Rücken hängt, ohne Befestigung. Das ist so, irgendwann ab 2022 habe ich mir so langsam gedacht, das sollten Spiele eigentlich standardmäßig anbieten. Genauso wie an alle Farbblinden, ja. Ich habe zum Beispiel auch so ein bisschen Rot-Grün-Schwäche. Also ein ganz subtil schwaches Rot oder Grün kann ich nicht so gut sehen. Es ist wirklich ganz subtil. Manche haben ja richtige Rot-Grün-Schwäche. Und das ist mir schon öfters aufgefallen, dass ich da irgendwie zum Beispiel das Gras in Gothic an sich relativ grün fand. Prinzipiell, weil es mir mein Kopf, als ich das so grün vorgestellt hat, aber eigentlich ist es eine braune Textur, so eine braun-beige-farbene Textur. Es ist gar nicht richtig grün. Das ist auch interessant, wie einem manchmal der Kopf so ein bisschen irritiert und so. So, dann gucken wir hier mal weiter. Na ja, der ist geparried und jetzt der Tritt. Genau. Das meinte ich vorhin, wo du darüber redest. Du meintest nicht das, aber das habe ich gemeint. Das ist so, der Parry, der Tritt ist stärker als jeder Hit, den er macht, so gefühlt. Also ob er so eine Kraft in seinem Tritt hat, wie ein Troll, um so viel Damage zu machen, sozusagen. Ja, beim Fackeln ist auch noch sehr kontrovers mit diesem in den Boden rammen. Ich finde das auch so dumm, weil sie setzen auf der einen Seite bei Animationen und bei vielen Dingen auf Realismus, aber dann kannst du in einem Holzboden, eine Holzplanke auf einer Brücke kannst du eine Fackel reinrammen. Also ganz ehrlich. Oder bei einem harten Stein. Macht das doch bitte so,
wie in Rissen, dass du die Fackel fallen lässt und die ausgeht. Nicht immer, ich würde sogar sagen, ich weiß nicht, wie es in der Realität ist, wenn du so eine Fackel hast. Der Punkt ist ja die Fackel liegt ja dann unten auf dem Boden auf und du hast ja trotzdem noch einen Teil oben, der nicht auf dem Boden aufliegt und der müsste ja theoretisch noch leicht brennen. Wenn ich mir gerade darüber nachdenke, wie du schon gesagt hast, mit Bodenrahmen, also das mit dem Tritt ist ja auch komisch, dass er Kraft wie ein Troll hat. Vielleicht ist es ja deshalb möglich, auch einen Stein das reinzurammen, ja. Ja. Wenn man jetzt die Logik hier mal rauslässt bei den beiden Sachen. Ja. Ja, das stimmt auf jeden Fall. Ja, also das finde ich, sollte auf jeden Fall auch vielleicht nochmal geändert werden. Achso, der füllt das nicht, ja, okay. Ja, und ansonsten, wie würdest du es denn mit Fackeln machen? Also ganz ehrlich, im Original Gothic ist es ja so, das brennt ja noch komplett theoretisch. Das muss ja nicht so sein. Es reicht ja, wenn es wie gesagt leicht oben leuchtet. Aber dass man das so komisch reinrammt, finde ich auch total beschissen. Ich meine, man könnte ja auch einbauen, dass wenn es mal Stein so gemacht wird, dass es dann so sozusagen nicht geht und es dann irgendwie runterfällt auf den Boden so normal oder so. Weil in der Erde kann ich es ja verstehen, dass es geht, aber im Stein oder im was auch immer oder im Holz wirst du das ja nicht machen. Ja. In dem Sinne. Also man könnte es. Ich habe jetzt mal eine billowhafte Online-Zeichnung gemacht, ja. Also die Fackel liegt jetzt noch nicht auf dem Boden. Ich wollte es jetzt noch nicht aufrecht zeichnen. Also die hätte man jetzt in der Hand halt eben mal um 90 Grad gedreht. Brennt natürlich hier in alle Richtungen, ja. So, jetzt fällt sie aber auf den Boden mit nicht allzu hoher Geschwindigkeit. Dann haben wir hier unten, mal kurz schauen. Also ich glaube, selbst mit hoher Geschwindigkeit wird es noch brennen, weil eine Fackel sehr, sehr viel Hitze ausstrahlt. Im Normalfall. Also das wird nicht so einfach rausgehen durch den schnellen Hinwerfen, denke ich. Ja. So, hier unten haben wir jetzt Boden. Ja, zack. So, schöner, schlammiger Boden vorm alten Lager. Und dann Farbe. Würde die Fackel meiner Meinung nach immer noch hier oben brennen. Und das wäre für mich vollkommen okay. Hälfte der Intensität, that's it. So, der Punkt ist ja du musst ja jetzt nicht sagen, hier, wenn die auf Holz unter Boden landet, dann fängt das Holz an zu brennen oder so. Ja, so realistisch muss es ja nicht sein, gefühlt, weil dann könntest du mit dem Feuerregen theoretisch einen ganzen Wald anbrennen. Aber das sind ja eben coole Sachen, die ja zum Beispiel bei Avatar Herr der Elemente einfach mit in die Serie eingebaut sind. Dass man da sagt, okay, die Feuernation, Feuer zerstört halt und alles. Ja, Pyrokra ist eigentlich auch so eine Massenvernichtungswaffe. Theoretisch schon. Ich meine, theoretisch könnte er kurz rüber so einen Feuerregen machen und dann ist wieder gut alles. Ja. Ja, Grüße Michel. Michel, ist das ein Mädel oder ein... Michel Brotkin ist ein Kerl. Das ist ein Russe, der übersetzt immer jeden Stream live und schreibt mit dem Übersetzer auf Deutsch hier rein. Da kommen manchmal wieder Sätze raus, das merkt man auch. Das ist ganz lustig mit dem. Du kannst ihn ja zumindest in Russisch begrüßen. Привет, Michel. Как дела у тебя сегодня? Ja. Oh. Also Russisch bin ich auch nicht so dabei. Was heißt Nosvedanje heißt? Tschüss. Auf Wiedersehen. Ah, tschüss. Okay. Ja. Ich finde auch noch schlimm beim Kampfsystem diese nicht vorhandene Impactness, ja. Also ich muss sagen, bei Skyrim zum Beispiel, da kracht's immer. Da schlägst du, auch selbst bei Morrowind, da haben die halt Soundeffekte hinzugefügt, wo... Weißt du? So, aber hier, dieser Impact ist einfach nicht vorhanden. Du hast einen Zweihänder, also hier jetzt beim Schlag von ihm mit dem Parry, ja. Hier, jetzt kommt dieser Schlag. Der geht einfach durch. Keine Reaktion vom Skelett. Keine Reaktion. Hier ein bisschen,
Ja, also finde ich so weird. Also im Original ist das Problem, du wirst immer gestunt. Gefühlt eine Fleischwanze pisst dir ans Bein, du wirst gestunt. So, das ist so das Problem vom Original. Aber jetzt dahin zu gehen, beim Remake da gar nichts mehr zu haben. Und du wirst ja trotzdem noch unterbrochen. Wir haben es ja bei der Gamescom gesehen. Magie kommen wir auch noch drauf zu sprechen. Feuerball, der ist so schwach. Bei Reinhard hat man es gesehen, überall hat man es gesehen. Ich selber habe es auch gemerkt. Ich auch, ja. Der macht kein Damage. Du wirst gestunt, also wie im Original. Aber da kommen wir noch zu. Vielleicht Das haben war wir nachher auch mal noch ekelhaft. eine Das war Szene. wirklich. Also ich habe die immer vereist und dann Dreier Feuerball gemacht und das hat gefühlt keinen Schaden gemacht. Also 3 Stacks. Das ist so, Ja. also wenn ich mir diesen Kampf hier mit den Skeletten angucke, das ist wirklich ein Trauerspiel. Das ist so, weiß nicht. Also das ist so ein Trauerspiel, das ist so schlecht einfach nur. Ja, und Untote an sich, also entweder die kriegen was auf magische Weise mit, weil hier ist jetzt schon logisch. Die sehen wie ein normaler Mensch nicht nach hinten, Ja. die hören nichts, die fühlen vielleicht was, keine Ja. Ahnung. Guck dir das mal ganz kurz an, wie das gerade bei dir aussieht. Der Benno guckt dir gerade so auf die. Ach, schade. Das sah gerade so witzig aus, gerade in ein paar Sekunden. Wie Henno sich da so ansieht, Ach so. so. Oh, nein. Am Rücken so. Das sah ich musste das gerade sehen. Ja. Das war. Oh, jetzt guckt er so weird. Nee, das stimmt nicht. Ja, der Henno ist eigentlich meine bessere Hälfte, weißt du? Ja. Ah, deswegen. Ey, der Bart ist ja ähnlich so, ja? Bei ihm ist nur ein bisschen mehr. Wir sprechen uns noch. Jemand meint mal, kann sein, dass durch die Fackelfallen, dass es zu Bugs kommen kann, dass sie falsch leuchten wird in Unreal Engine 5, okay. Ist ja nicht schlimm, das lässt sich ja alles trotzdem optimieren immer. Oh, es regnet draußen immer noch, Alter, Wahnsinn. Schick mal rüber, das finde ich echt unfair. Das finde ich schon echt nicht nett von dir. Ja. Blutfliege. Ja, jetzt kommt Armbrust, also das ist auf jeden Fall ganz gut, dass man da positiv, dass man die jetzt aufladen kann und dass die viel Damage macht und so. Ich würde tatsächlich mal kurz ums Eck gehen. Du kannst ja mal kurz die Zeit füllen, indem du mal kurz über Armbrust und Bogenunterschiede redest und dann höre ich dich jetzt erstmal nicht und bin gleich wieder da. Viel Glück bei deiner Reise. Ja, also wie gesagt, ich wollte ja eigentlich den Bogen gerade eben ansprechen. Dann hat er gerade angefangen, mit dem über das Schwert zu reden und dies, das. Mit dem Bogen ist ja auch ganz das System jetzt hier so anders. So Gothic 3 Richtung ein bisschen. Du kannst ja entweder ganz schnell schießen, das kannst du bei Gothic 3 ja auch. Tick, zack, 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 zack. Kennen wir ja, ganz normal, dieses schnelle Gothic 3 schießen. Oder lange ziehen für mehr Damage und besseres Zielen geht ja auch. Und je nachdem, wie gut du bist, wie gut du das Bogenschießen erlernt hast, triffst du halt auch zum Beispiel mit dem schnellen Schießen ziemlich genau. Und mit dem genauen Schießen machst du halt dann deutlich, deutlich mehr Schaden. Und bei der Armbrust ist es ja halt so, du wirst im Prinzip pro Stufe von Anfänger bis zum Meister schneller im Aufladen und Schießen. Und der Schaden bleibt in etwa gleich, wurde mir halt so mitgeteilt. Die Frage ist ja die, wir haben es ja auch gesehen, die macht schon ganz so guten Damage, aber fühlt sich auch wieder nicht belohnt genug an, dafür, dass du so lange auflädst. Weil in der Playground-Demo, der Battle Playground-Demo, da konntest du das ja auch schon nutzen auf Meisterhaltung und das hat sich trotzdem nicht so gut angefühlt. Vielleicht ist die Armbrust ja auch an sich zu schwach, die man dort hatte oder so. Aber es hat sich nicht so geil angefühlt, muss ich sagen. Da gibt es auf jeden Fall bessere Möglichkeiten, sowas zu balancen. Auf jeden Fall. Ach, hallo, ich bin gerade mit der Armbrust fertig geworden. Mhm. Top. Genau. Vielleicht noch mal kurz, warum ich so kritisch bin. Also bei mir ist es auch so gewesen, ich fand Elex 1 nicht schlecht tatsächlich. Und habe mir dann halt die Collectors Edition von Elex 2 gekauft, ja. Und Elex 2 war halt eben eine pure Enttäuschung so. Und deswegen ist meine Herangehensweise mittlerweile so, lieber ein bisschen enttäuschter sein, als dann enttäuscht zu werden, so, ne? Lieber ein bisschen kritischer sein und alles. Genau.
Ja, was waren denn so für Szenen zu sehen? Also die Settings waren zu sehen. Ich gehe noch mal kurz hier. Hier, du redest über die Collectors Edition, oder? Naja, ganz Mit der toll. Figur hier. Hier sieht man es ganz gut. Also die Augen mittlerweile, die sind halt einfach so gelblich bei den Blutfliegen. Und ich finde, das passt zum Beispiel schon mal besser als rot. Mhm. Ja. Da muss ich dann zum Beispiel auch immer gucken, weil dann kann es vorkommen, dass dann jemand sagt, nein, das ist immer noch rot. Und dann sehe ich das halt nicht, weil das so ein ganz subtiles Rot ist. So. Ja. So, es müssen einfach noch wirklich zu viele Punkte verbessert werden. Weiß nicht genau, ob genug Zeit übrig bleibt, um das zu fixen. Ja, das stimmt. Warum heißt du eigentlich Wasser? Bezieht sich das auf Wassermagier oder einfach so? Gebt dem Mann Brot und Wasser. Da sind wir gleich wieder beim Choristo in der Kirche, Alter. Ah, der gute alte Choristo. Aber ich finde mittlerweile, das, was sie so an Blutfliegen geändert haben, finde ich mittlerweile ganz cool. Und vor allem, auf manchen Bildern hat es so immer so gewirkt, als wäre der Stachel unten wesentlich dicker und zwischendrin mal dünner. Aber jetzt mittlerweile schaut es wieder so aus, als würde der Stachel auch wirklich dünn zulaufen, was ja vollkommen Sinn macht. Sieht auf jeden Fall schöner so aus. Ja. Ich frage mich halt auch in Gothic 2, was sie dann machen mit den Blutfliegen. Warum die in Gothic 2 auf einmal schwarz zum Beispiel geworden sind von der Textur her. Und ich finde, man kann ja auch einfach mehrere Blutfliegen anbieten. Ja, es gibt ja auch in der Realität Abertausende von Insekten. Alle schauen unterschiedlich aus. Und da finde ich, kann man auch im Remake vielleicht sogar die Gothic 3 Blutfliege mit einer schöneren Textur einarbeiten. Also nicht so ausgelutscht, wie sie in Gothic 3 halt eben ist. Aber prinzipiell denke ich, da geht schon was. Ja, weil wenn wir mal schauen hier, also Blutfliege G1, ja, so eine helle Textur, dann Blutfliege G2, schwarz, rote Augen, aber halt eben keine roten Leuchtaugen. Ja. Weil wenn die leuchten hätten wollen, dann hätten sie halt eben da wahrscheinlich noch das bearbeitet und das Ja. dann eben hinzugefügt. Ach, jetzt habe ich nur die Grafik kopieren gemacht. Das ist aber der größte Schund, der hier angezeigt wird in so einem neuen Tab. Ja. So. Aber das kann man ja verstehen, dass die Blutfliege so aussieht, weil es eine Metana-Blutfliege einfach anders ist. Vielleicht deswegen. Anderer So, Lebensraum auch. Achso, warte mal. War das jetzt? Ist das jetzt? Eigentlich soll das hier G3 sein. Das ist doch G3. Nee, es sollte warte mal, hier war eigentlich Arcania beschrieben. Ach nee, bei Lago. Ja, sorry. Ich habe leider kein Innos-Kreuz, was ich gegen dich halten kann, deswegen Arcania. Arcania. Die Metalloptik auf einmal. Oh, was ist das? Wache. Ja, vor allem, der Punkt ist ja auch, die haben einfach keine Augen. Wo sind da die Augen? Wie kommst denn du von so einer Darstellung mit klarem Auge, oder hier auch, wenn du mal im Original schaust und du gehst nah an so eine Blutfliege ran, ich meine, das Bild hier im WOG ist jetzt auch nicht hoch aufgelöst, das ist auch wieder so eine Sache, das müsste halt mal ausgewechselt werden. Aber das World of Gothic Forum, muss man auch sagen, hat der Schatten zuletzt geschrieben, der Schatten ist der Einzige, der noch an dem Almanach arbeitet. Also eine Person arbeitet an dem Almanach so. Und da frage ich mich auch, warum, sagen wir mal, Jorgensen oder so oder Lord Pappnas ihre Reichweite da nicht vielleicht auch mal benutzen und sagen, will jemand mal beim World of Gothic Forum mithelfen, so Sachen zu bearbeiten. Ja, du aber gehst im Game rein.
suchst ein Bild raus und lädst das da hoch, weil das Ja. Bild hier hat jetzt 800 Pixel oder so. Das ist halt auch nicht mehr zeitgemäß. Ja, das habe ich sehr oft schon beim Allmann und alles gesehen. Aber da sage ich mir so eine Sache. Bei Lord Pappnase kann ich jetzt verstehen, da er jetzt sich komplett selbstständig gemacht hat, dass er da irgendwo vielleicht jetzt nicht jetzt noch andere Ressourcen irgendwo anders hin investieren kann. Er muss ja immer schauen, dass es weitergeht, weil er will ja immer selbstständig bleiben darin. Nein, Aber bei was soll Jorgensen, der könnte Nein, das nein, ja nein, nein. machen. Nee, aber Jorgensen auf jeden Jorgensen Fall. Jorgensen hat sich doch auch selbstständig gemacht, aber es ging doch jetzt Ja, aber darum, Jorgensen hat viel mehr Zeit. Der hat viel mehr Zeit grundsätzlich. es ging doch Das- jetzt darum, dass also- dass du einfach ein Video machst. Du machst als Jorgensen oder Lord Pappnase ein kurzes Video oder du erwähnst das im Stream immer mal wieder und dann hören das ja Leute automatisch. Das Ich mit meine, dem die Erwähnen im setzen sich Stream auch ist an- verständlich, ja. Aber Die- ein die Video setzen dazu sich- extra zu machen, kostet ja viel Zeit und es steigert nicht deren sozusagen Zahlen, wenn es viele Leute nicht interessiert, das Video zu schauen. Und der Algo wird sie ja dann schlechter ausstrahlen. Und das möchten ja viele Kann dann in dem sein, Moment nicht. ja. Ja, Und das meine ich Du ja nicht, das könntest- war ja nicht so gemeint. Das war ja, ja, wirklich schon richtig. Du kannst Ja. auch ein Interview draus machen, indem du Schatten einlädst. Ja, wir reden mit dem einzigen und letzten. Ein einzelner Gefangener hatte das Schicksal von World of Gothic Forum verändert. Ja. Aber sie zahlten einen hohen Preis. So, Ja, hier, ja. das meinst du jetzt. Hier ist ja eine Höhle, wo ein Schattenläufer drin ist, glaube ich. Oder? Ah, nee. Das kann doch erstens gar nicht sein, weil das nicht hier ist, sondern in einem Orkgebiet, was ich erzählt habe. Zweitens war es nicht in der Playground-Demo, sondern im richtigen Remake und da bin ich aus dem alten Lager hinten raus. Ja, stimmt. Ja. Das ist, glaube ich, die im Wald da, wo normalerweise Wölfe drin sind, aber eigentlich liegt die anders. Oder das ist am Rand. Das ist vielleicht auch die Höhle, wo früher die Snapper da drin waren. Glaube ich auch. Das mit den Schmetterlingen ist auch so eine Krankheit. Das ist mir auch schon aufgefallen. Überall, wo ein Busch ist, packst du Schmetterlinge hin, so. Und dann auch immer, Problem ist so gleichfarbige Schmetterlinge, ja? Man müsste in diesen modernen Engines Schmetterlinge hernehmen. Du hast 3 verschiedene Arten von Schmetterlingen zum Beispiel. Und einen Zufallsalgorithmus, ob das geht, weiß ich nicht, der die einfach mischt. 30% blaue, 40% rote, ja, und der Rest grüne, so, auch 30%. Aber eben 100% blau, 100% rot zu machen, macht halt eben auch keinen Sinn, so. Ist auch in der Realität nicht so. Es gehen nicht nur Wespen oder es gehen nicht nur Hummeln, so. Die treffen sich auch mal und sagen sich halt mal Hallo oder haben Konkurrenzkämpfe. Auf einmal hast du dann so einen Insektensimulator, Alter, da kämpfen die dann dort. Und dann kommt Xardas vorbei, wo wir ja auch noch drüber reden müssen, mit seinem witzigen Charakter. Hahaha, die Insekten, sie kämpfen wieder gegeneinander. Hörst du sie Ja, nicht? ja. Und dann kommt der liebe Typ mit den Bäumen, der mit den Bäumen redet und macht dann Kampfbäume gegen Insekten, ja. Gibt so eine Pokémon-Arena Was ich da auch nicht dazu. verstehe, du hast ja gesagt, es gab ja den Richtstab da, den haben sie ja in die Truhe gepackt. Und mit dem hast du ja theoretisch Stabkampf. Stabkampf und Speere wären ja zwei neue Gattungen, glaube ich, oder? Ja, ich habe aber nur den Speerkampf getestet selber. So, aber ich denke, der als ich mir Stabkampf dachte- funktioniert ähnlich. Also ich mir dachte hier im Remake jetzt, wenn ich einen Wassermagier sehe, warum wurde der eigentlich mit einem... einer Keule. Ja, mit so einer Keule. Das ist, glaube ich, das ist nicht der Steinbrecher, sondern das ist die Flechte da, ja, ist ja auch nicht so wichtig. Stahlgeflecht ist das. Das ist Stahlgeflecht. Und hätte man dem nicht einen Kampfstab geben können, dass du mal experience, wie es da ist, mit zu kämpfen? Das erinnert mich immer an einen Typ hier, der Gothic 2 gespielt hat als Magier mit 137 Mana, aber über 200 Stärke und ist dann mit einer Berserker-Axt rumgelaufen. Und was aber richtig geil war, das hat mich und einen Kollege schockiert. Das wird dich vielleicht jetzt auch schockieren. Oh nein, ich habe Angst. Man kann den untoten Drachen einfrieren mit einer Eiswelle. Wusste ich nicht, nein. Naja, mit dem Eisblock geht's nämlich nicht, aber mit der Eiswelle geht's. Und dann hat er den im Nahkampf mit seiner Berserker-Axt kaputt gehauen. Glaube ich. Also, oder auch Magie benutzt.
Eisfall ist ganz cool, dass man den umschalten kann. Mich würde halt interessieren, beim Feuerfall kannst du ja schnell schießen und eben auch langsam. Ah ja, das sind auch wieder Schmetterlinge. Lol, der eine ist gerade auch richtig durchs Bild geflogen. Okay, wie die so wackeln, gefällt mir aber ganz, also ich finde es ein bisschen übertrieben. Es ist mehr als im Original. Guck mal, wie die jetzt so laufen. Der Snapper im Original ist ein Jäger, der ganz gerade ausläuft. Da bewegt sich der Schwanz nicht. Ich meine, der Schwanz bewegt sich eigentlich schon, also kommt drauf an, was man für ein Tier hat, wenn man jetzt einen Löwe oder einen Art oder so anguckt. Bei manchen ist ja der Schwanz auch so hinreichend fest, dass die den auch, sagen wir mal, steuern können, ja. Deswegen wedelt ja ein Hund bewusst damit. So. Aber hier, wenn der jetzt hier ansetzt, das kommt mir wie so ein Scavenger vor. Weißt du, da fehlt noch der Hühnersound. Also ich weiß nicht. Snapper Ja, Original siehst du? geht straight forward auf dich zu. Mhm. Und auch hier wieder dieser Schnabel da. Warum haben die den Schnabel so runtergemacht? Das erinnert mich direkt an einen Vogel oder an einen Rabe. Ich habe ja gesagt, das ist eher andersrum so, Snapper und Scavenger. Und Findest. jetzt fliegt er auch in der Luft. Siehst du das? Der steht in der Luft. Der ist in der Luft eingefroren. Jetzt ist er runtergefallen. Ja, stimmt, das ist lustig. Also ich würde mir persönlich wünschen, dass man tatsächlich, weil Reinhard hat ja gesagt, du konntest Gothic 1 nicht mit Magie durchspielen. Er hat einen Punkt bei den Rätseln, bei den Fallen. Du musst im Schläfertempel mit einem Bogen auf so eben diese Schaltflächen da schießen. Das geht halt nicht mit Telekinese. Das werden sie jetzt wahrscheinlich machen, wie in Rissen 1, dass man das mit Telekinese machen kann. Aber dass du halt eben nicht laufen kannst, gar nicht laufen kannst, während du irgendeinen Zauber castest, außer Feuerfall und Eisfall, weiß ich nicht. Ich meine, beim Feuerregen sehe ich es ein. Bei der Eiswelle wiederum bist du halt auch sehr, sehr immobil. Und das ist schon immer so ein Problem gewesen am Magier. Du musst halt wirklich taktisch Abstand gewinnen und dann nicht gestunt werden. Jetzt wurde er zum Glück gerade nicht gestunt. Hat ihm das Damage gemacht? Ja, ein bisschen. Genau. Also eine gewisse Toleranz würde auch dem Remake schon helfen. Original hat gar keine Toleranz. Jeder Hit, egal, ich glaube, selbst wenn er nicht mal Damage macht, unterbricht dich. Und da musstest du halt im Original mit Feuersturm unaufgeladen schießen zum Beispiel. So, jetzt haben wir deinen tollen Magma-Effekt. Und die geile Windfaust. Okay, jetzt wurde er schön weggesteuert, ja. Also wenn man das mal vergleicht mit der Windfaust im Original, die hat eine übelste Reichweite im Original. Und hier jetzt gar nicht so. Ich hatte das auch zuletzt auch in Discord reingeschickt. Muss ich mal raussuchen. Was ist jetzt? Hängt sein Stream jetzt? Ah. Keine Ahnung. Ob das jetzt bei ihm oder bei uns ist? Nö. Ach so, ich darf nicht. Ich darf nicht das drüber haben, alles klar. Hier ist die königliche Gardistenrüstung cool, dass es die wieder gibt. Ja, aber jetzt sind wir eigentlich schon bei Magie angekommen. Also Feuerball zu schwach, Feuersturm zu OP, Feuerregen auch noch ausbaudürftig. Achso, das kann man ja gar nicht. Gibt es eigentlich 6 Geise oder nicht schon eine Playground-Demo? Das weiß ich nicht. Weil hier steht jetzt 5 zum Beispiel. Warum hat er überhaupt 50 Stärke als Magier eigentlich?
Tja. Ja, im Original hat man schon auch mal 30 gehabt oder so. Ja, aber nur, wenn du nicht extra nur auf Magie gehen würdest. Mhm. Ja. Okay, in der Webversion geht der Filter noch. Komisch. Der Filter nach einer Person. So. Da sind wir jetzt im Discord drin, in der Webversion. Muss ich nämlich die Dings nicht wechseln. So, also über die Distanz zumindest Damage gemacht. Guck mal hier, jetzt sehen wir auch, wie geradlinig der auf einen zuläuft. Auch wenn es jetzt hier, ich weiß nicht, warum es leckt. Wieso leckst du? Ist halt immer die gleiche Aufsteh- und Fallanimation. Und dann halt die Das Sterbeanimation. ist halt dem alten Spiel geschuldet, oder? Ja. Ja, klar. Ja, man hätte die Animation auch switchen können. Wenn du die Animation nach rechts fallen hast, kannst du die auch spiegeln nach links zum Beispiel. Aber. Ach, warum muss denn gerade die scheiß Zähne lecken, Alter? Wo wirklich mal auf einen zuläuft. Aber du siehst, wie geradlinig der hier ansetzt zum Laufen. Also, das ist. Ich weiß schon, halt, ich kenn's ja, wir kennen's ja. Wir Da ist Gothic-Fans kein kennen es so oder Wackeln. so. Wie so ein Torpedo nach vorne rennen, sieht das aus, ja. Ja. Geil war ja auch die Szene bei Reinhard, wo er. Henno hat übrigens auch die Grafik bewusst runtergestellt, ja. Hat ein bisschen darum gespielt. Bei Reinhard war es doch auch so geil, wo er da diesen Mollred getroschen hat und dieser durch das Holz durchgefallen ist. Und dieser Gesichtsausdruck, den muss ich dann auch noch mal raussuchen. Das war so geil. Also entweder das war bei GameStar oder bei. War denn das? Oder war es bei Rocket Beans? Wie gefällt dir denn der Schattenläufer? Ich bin's halt zum alten Schattenläufer. Also er wirkt halt viel, viel mächtiger. Ja. Im Aber Vergleich zum ist alten hier nicht mächtig Schattenläufer. umgesetzt. Wie bitte? Er ist hier nicht mächtig umgesetzt. Also, dass du einen Schattenläufer parieren kannst, der im Sprint auf dich zuläuft, da musst du dodgen nach links oder nach rechts. Also, das ist so. Das ist komplett unrealistisch, richtig. Ja. Da hast du Du vollkommen müsstest recht. eigentlich auch umgeworfen werden und so. Aber was halt Aber cool ist, ja. er wirkt so ein bisschen, es wirkt wie ein Schatten tatsächlich. Also das Fell und diese Stachel, die verschmelzen so, als würde er wirklich wie ein Schatten sein. Das ist ganz nett. Ja, ja. Nur wie groß der auch ist, Alter. Ja. Aber ganzer Bildschirm voll. Das Aber sieht jetzt jetzt aus hier, wie. ne, also Ja. hier so jemand aufzuhalten. Aber was ich cool finde, ist, dass er hier so eine Animation hat, wo er so wütend ist. Aber das wirkt auch ein bisschen unbeholfen, weil das da macht Sinn, wenn viele Gegner um einen drumrum sind, so Trampelschaden in alle Richtungen. Aber das macht doch nicht bei einem Gegner Sinn. Vielleicht kann er dich auch hinten treffen, wenn du versuchst, von der Seite anzugreifen. Okay, jetzt hat er sogar zweimal nacheinander angegriffen, weil ich wollte sagen, im Original macht er ja immer die rechte Pranke und halt Sprungangriff. Ja. Was ich halt auch so blöd fand, ist dieses, wenn du wegläufst. Ah, Gamescom Ian. Lol, wir sieht ihn sogar mal. Mensch, der rettet ja wirklich alles da, Hand auf Blatt. Ich wusste gar nicht, dass du Wenn den du- Gamescom ihn umbringen kannst, ehrlich gesagt. Was halt auch so was ist, wenn du vom Snapper wegläufst oder vom Varg, vom Orkund, dann irgendwann kriege ich das auch noch hin. Dann ist es halt so, dass du im Original eben zickzack laufen musst. Jetzt im Remake ist es so, du kannst vor denen weglaufen, die greifen dich auch nicht von hinten an. Da gibt es auch bei Reinhard einige Szenen, der läuft ja meistens vor denen weg. Wo ist das eigentlich gerade? Für ein Leuchten da unten.
Was leuchtet denn da? Das weiß Glühwürmchen. ich nicht, ich hab's gerade gesehen. Ja. Ja, Glühwürmchen. Cool. Mhm. Aber ziemlich viele. Warum sind die auf dem Boden? So, schauen wir mal beim Stream rein, der ein bisschen besser war, weil der Gamescom-Stream, der war ja ganz schlimm. Von GameStar. Ich finde auch die Karte cool. Also die Karte, klar, Ja, die die ist Statuen schön. sind da nicht drin. Vor allem, weil die nicht bunt ist. Es macht null Sinn, dass die bunt ist im Original. Aber was? Weil das wurde doch von Graham damals gezeichnet, ja? Und der hat halt nur beste Qualitätskarten, ja? Ja, Er ist das genau. Gucci unter den Kartenzeichnern. Dass auch jedes Vieh übertrieben oft eine Sprunganimation einsetzt. Weiß nicht. Auch hier musst du dir jetzt mal drüber nachdenken, die neuen UIs, ja, ist natürlich auch konsolenoptimiert. Wenn du hier jetzt 150 Charaktere namentlich reinpackst, du hast zwar hier einen Filter mit altem Lager und neuem Lager und so, aber das wird ja übel. Ja. Das hat dann gleich, das hat dann diese Vibes hier, ja, wie bei der GameStar. Die haben jetzt hier ja die Bilder hochgeladen auf 12 Seiten und auf jeder Seite sind 9 Bilder. So ist es dann in Gothic dann, ja, und dann steht hier bei jedem Bild ein Charakter, den kannst du anklicken, hast überall Untermenüs. Also hast du im Original ja auch, da hast du halt eine Liste von oben nach unten, blöd gesagt. Mhm. Hier stellen sie jetzt halt 2 nebeneinander dar. Im Original hast du halt eine Liste von 15 Sachen untereinander, glaube ich, auch bei den Speicherpunkten. Ja. Dann Und wie steht da findest irgendwann so du Mond drin. generell, wie findest du es, dass es jetzt so ein Bestiarium gibt? Ich weiß nicht, ob mir das gefällt. Keine Ahnung, es gab's halt nicht. Und als ob jetzt der namenlose Held jedes Mal alles über einen Schattenläufer aufschreibt oder was auch immer. Nachdem er ihn besiegt hat. Ja, das sind ja praktisch immer alles seine Gedanken. Der schreibt das ja nie auf. Aber ich würde es halt cool finden, wenn man über gewisse Tiere noch nicht Bescheid weiß und dann halt eben der Schattenläufer nicht Schattenläufer heißt, sondern halt, keine Ahnung, mystische große Bestie oder so, ja. Und dann sagt dir der Kavalon, ey, du kannst ihn darauf ansprechen und dann sagt er dir, das ist ein Schattenläufer gewesen und so, ja. Und dann kriegst du halt einen Eintrag, Schattenläufer. Zum Beispiel. Ist auch bei Witcher ja so. Du hast manchmal Einträge von einem Monster, wo du nur einen Namen kennst, aber du weißt nicht, wie es ausschaut. Oder du weißt, wie es ausschaut und du kennst den Namen nicht, zum Beispiel. Oder du weißt Mhm. gar nicht, wie du gegen das Vieh kämpfen musst. Und das ist so eine Option, da kannst du durch Bücher im Prinzip, Arcanum Golem zum Beispiel, kannst du einbinden. Wenn du Mhm. das dann findest bei den Wassermagiern und dann kriegst du halt da die Infos reingeschrieben. Schlösserknacksystem, was sagen wir da so? Ich weiß nicht, ich find's komisch. Ich hab's, wie gesagt, selber ausprobiert, dass du in jedem Layer die richtige Stelle treffen musst und dass sich andere Layer auch anders verschieben dann, wenn du was Einzelnes verschiebst. Ich weiß nicht, Ja. ob mir das gefällt. Um ehrlich zu sein. Erzportale, Wassermarke haben wir auch schon. Ja, schon mal recht viel abgearbeitet, so parallel. Mhm. Es ist halt eine Erweiterung vom Rechts-Links. Effektiv musst du halt hier auch Rechts-Links schieben. Und das war auch so bei GameStar. Da haben sie geschrieben, ja, man musste im Original eine Rechts-Links-Kombination auswendig lernen. Hä? Du musst die herausfinden. Ja. Also, wie viele von uns wissen Kombinationen auswendig oder setzen sich hin? Also, ich muss jetzt mal noch die 30 Kombinationen vom Spiel lernen, so, hä? Ich Das ist die meine, Hausaufgabe, verstehst du? die Truhe von Fisk, die ist so rechts, links, rechts, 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 links, rechts, links, rechts, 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 links, rechts, so um den Dreh ist die. Links, links, rechts, also dann kommt zweimal links, aber du hast da 2 Dreierblöcke an jeweils zweimal so ein Dreierblock an erst. Ja, das ist schon lustig. Aber nee, ist doch ganz normal, wer kennt's nicht? Dann gehst du zur Prüfung des Feuers und dann steht da so ein Feuermagier und guckt dir zu und sagt so, jetzt musst du diese 5 Truhen öffnen. Einmal Fingerstruhe, einmal die Truhe mit dem Motorrad unter der Brücke, dann die Truhe aus Ach, Jacken Fingers, da ja. hinten bei Greg,
dann diese und jetzt musst du alle richtig öffnen. Wenn nicht, dann verbrenne ich dich einfach. So ist es halt. Ja. Stimmt, Fingerstruhe. Ich habe gerade Fist gesagt. Genau, Nevermind. Fingerstruhe war's. Also rechts, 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 links, rechts, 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 links, rechts, links, rechts, rechts, links, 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 rechts, rechts, links. Mhm. Uch, das wollte ich jetzt nicht. So. Was macht der Soundtrack? Läuft noch, es muss gerade ruhig. Okay. Hoffentlich sagt er auch wieder sowas wie abgebrochen. Hm. Auch in Gothic 3, also hier ist ja auch der Dings drin. In Gothic 3, wo sie das einfach geändert haben, hier der Herrscherstab, dass du die Truhen einfach so aufmachst. Das war Mhm. auch so ein bisschen doof. Da sind wir auch wieder beim Thema diese Zuweisung hier, dass du eben nicht die Tasten drücken kannst, ja. 1 bis 8 und dass du halt eben, das ist so alles auf dem Controller Und warum nicht optimiert. 10? Ja. Beim PC Und zumindest. ja, genau. Und was fällt dir noch so zur UI ein oder auf? Mit dem UI habe ich mich am allerwenigsten beschäftigt, ehrlich gesagt. To be honest habe ich das nur in den Demos. Ich habe niemals mich danach damit beschäftigt. Ich habe in den Demos, in der Nyros-Demo und überall mich damit beschäftigt. Warum ist Und das wie Inventar gesagt- nicht rechts? Wie bitte? Warum ist das Inventar nicht rechts? Das ist auch so eine Sache. Original ist natürlich rechts. Jetzt haben sie es halt links hin gemacht. Okay. Das könnte man theoretisch auch überlegen, dem Nutzer anzubieten, ob er es rechts oder links haben will. Also 2 Optionen Mhm. halt. Das ist ja nur eine Positionsverschiebung. Wie das Inventar spawnt halt, glaube ich. Ja, da müsste es dann natürlich auch Truhe spiegeln. Ja, genau. Das hat so eine rechts Beginns und links öffnet Sache. Das musst du natürlich dann auch umdrehen. Aber das sind so Mhm. Kleinigkeiten. Das macht Ja. eigentlich kein Game, dass du da irgendwie andere UIs anbietest oder so. Außer als Mods vielleicht. Und da wird sicherlich was kommen. Jetzt weiß ich auch, warum der Reinhard so schlecht gespielt hat. Das liegt hier na, Am? an dem schwarzen Weißer. So. So, wie die jetzt hier alle angedackelt kommen. Aber die Szene kennen wir ja schon. Da war es sicherlich bei der Gamescom, weil wenn er jetzt hier schon weitergeht. Der gute alte Lizard. Jetzt sieht man es zum Beispiel ganz gut, also um es mal positiv hervorzuheben. Der eine Varan, der schaut den Helden nicht an. Der andere sieht ihn aber schon und kommt dann jetzt Mhm. schon drauf zu. Und im Hintergrund wird bei mir gerade im Soundtrack Oriziel aufgeladen. Unglaublich! Der Bei mir graue wurde Stein ne- leuchtet nun blau. Bei mir war jetzt einfach mal so nebenbei so Nadja wieder dabei, ja, wir kennen sie. Ja. Die Nadja Aber dass Musik. der Reinhard auch nicht seitlich ausgewichen ist, der bleibt die ganze Zeit statisch und hackt hier nur drauf ein. Mhm. Er hat mit Gothic 3 verwechselt in dem Moment. Ja. Am besten noch diese kurzen Hiebe, die man da machen kann. So, jetzt ist der Chat aber auch wieder ganz ruhig. Was ist denn los bei euch? Müssen wir ein paar Umfragen reinmachen. Ich glaube, die sind eingeschlafen. Ja. Wasser hat geschrieben, sehr komische Animationen. Ich finde auch den Feuerball, den Impact vom Aufladen her. War das jetzt schon Stufe 3? 1, 2. Ja, das ist weird. Also im Original wird der ja noch mal größer am Ende. Mhm. Und jetzt ist auch so geil. Also, der schießt ja jetzt den Feuerball hier vorne raus, wie da jetzt. Hier ist der Feuerball und da wird der Wag hinter ihm getroffen. Also, das ist richtig weird. Das ist auch einfach so ein Bug, ey. Und die Brandanimation ist auch nicht so geil.
Ich würde das begrüßen, wenn es wie im Original ist bei den normalen NPCs, wenn die sich dann so schütteln, ja, also wenn die dann so verbrennen. Bei Tieren Ja, geht das zwar nicht, aber bei Menschen gibt es da ja eine Animation dafür. Ja, auch hier aus nächster Nähe. Da sind wir beim Thema, wenn es wie in Rissen wäre, dass man so rumlaufen könnte. Ich meine, Rissen rennst du halt rum mit der Kristallmagie. Das ist auch zu OP. Aber ein bisschen vorwärts, rückwärts laufen würde ich ganz cool finden. Ich meine, du kannst auch in Souls-Games zaubern und dich dabei parallel bewegen. ja, gut. Ein bisschen zumindest. Wenn du den Stab Ja, nur benutzt ein für bisschen. Magie, bewegst du dich ein bisschen dabei. Ist klar, aber es ist besser als hier, auf jeden Fall, ja. Ja. Cancel-Animation war gerade zu sehen. Guck mal, das war jetzt ein voll aufgeladener Feuerball, oder? Genau. Ja. Der macht ein Skelett so wenig Damage. Ja, guck dir das mal an. Damals konntest du die Toolshotten gefühlt mit 12 Feuerbällen. Und hier, Ja, ich sehe gar also nichts. G1 ist tatsächlich so, da brauchst du, glaube ich, 3 oder 4 Schüsse. Aber Voll G2, aufgeladen? ich glaube schon, ja. Weiß ich jetzt Müsstest nicht mal mehr. testen. Könnt ihr mal aber ausrechnen. Ja, müssen wir nicht. Das ist jetzt ja nicht, jetzt nicht das Wichtige. Aber an sich ist das Ja. trotzdem viel zu wenig Schaden, ja. Und das sieht nicht aus wie G2 ist Feuer, auf das sieht jeden immer aus wie eine G2 ist, Lava-Animation irgendwie. G2 ist auf jeden Fall so, da ist der Feuerball so OP. Ich glaube, ein normales Skelett ist da Two-Shot. Vom normalen Feuerball. Und der macht eigentlich nur 75 Damage. Ja. Dieser Schlag von unten, Schlag von unten, Schlag von unten, Schlag von unten, Schlag von oben, Schlag von unten. Der Reinhard, wirklich, Das Schlag tut von doch in der oben. Hand weh, wenn es von unten die ganze Zeit so macht. Ja, rechts und links Ah, gibt's halt auch nicht. Guck mal, ja. ah. Wie er da auch hämmert, Alter, wie er da drauf hämmert. Hm. Okay, Ist ja ja. auch ein Hammer, oder? Das ist ja der Hammer. Das war, wenn alle abschalten nach diesem Witz. Weißt du, wobei wir da jetzt sind? Einen guten alten Xardas. In seiner, Zitat, Pappnase Fetischkleidung. Ja, kannst du ja mal kurz den Stream einblenden, wenn du schon darüber redest. Ach so, naja. Das kann ja jeder sich bei Pappnase angucken. Ich meinte eigentlich das Bild, was du hattest vorhin. Ach so, das, naja. Ja, alles Aber gut. der Effekt ist der Beleuchtungseffekt ist auf jeden Fall. Ja, da hast du ein bisschen Oberkörper vom guten alten Xardas gesehen. Da war er noch 30 Jahre jünger oder 50 Jahre jünger, da war er so Mitte 30. Der Blüte seiner Zeit. Gut, also hier ist es jetzt schon mal nicht. Dann war es beim schlimmeren Podcast, beim schlimmeren Video drin. Hier tut sogar ein Scavenger mal flüchten. Das ist ganz cool. Da ist er auch wirklich sehr schnell. Da überholt er den Helden. Wieso flüchtet er in die Richtung des Helden? Das ist wieder die andere Frage. Na, weil die Snapper hinter ihm her sind. Okay. Ja, das ist auch wieder. Also, die Reaktion vom Reinhard, ja, hier, der ist jetzt schon eine Sekunde geblockt oder so und drückt nicht in irgendeine andere Richtung. Nach links oder nach hinten. Wäre auch geil gewesen beim Kill-Counter. Da war ja auf 5 gestellt, glaube ich. Beim Reinhard hätten sie 50 machen können. Oh. Eigentlich müsste ja ein Orkund auch einen Scavenger angreifen. Das habe ich nie probiert im Original, weil einen Dings greifen sie ja auf jeden Fall an. Guck mal, auch hier wieder die Wegfindungsstörungen, die haben. Der Snapper im Original, der läuft so easy und hier laufen sie jetzt weg. Also es kann ja nicht sein, dass er den... Aber Armbrust hast du ja vorhin sicherlich auch schon gesagt, finde ich halt cool, Ja. dass es halt auch nicht solche dummen Sachen gibt wie bei einem Assassin's Creed teilweise bei den neueren, diese Slow-Mo-Geschichten oder auch in Skyrim.
natürlich kannst du kein Bogen-Only-Run spielen. Also kannst du schon, wenn du Pappnase heißt oder wenn wie du zum Beispiel Challenge Runs, das kann man schon machen. Aber prinzipiell, so fürs Normale, ist halt eben die Armbrust 1, 2 Schüsse und dann Nahkampf. Genauso beim Bogen. Aber dafür macht's halt gut Damage, das ist schon fair. Gut, dann schauen wir mal nochmal bei der Gamescom von GameStar rein. Ja, das alte Video von Gothic 3 ist immer noch lustig. Was unten drunter gerade angezeigt wurde bei dir. Ja. Ich habe mir das ja angesehen, das ist ja einmal kurz abgestürzt, anscheinend auch live auf der Con einmal kurz. Wie ich mich erinnere. Ah ja, Danach hier. wurde es aber richtig reingestellt. Ja, guck auf den Blick von Reinhard, wo der Mollred guck mal, erstmal, der Mollred buddelt sich erstmal hier im Boden ein, ja? Also da musst du halt eine Funktion haben, die im Spiel checkt, was der Untergrund ist. Und wenn der Untergrund in einem gewissen Bereich aus Holz ist, dann darf es halt eben nicht passieren, dass so eine Animation abgespielt wird. So. Auch hier Du musst die Brücke ja einstürzen, oder in dem Moment jetzt. Und jetzt fällt ja der Mollred hinten durch und jetzt guckt Reinhard seinen Blick an. Aber auch da hat er eine gewisse Zeit gebraucht, um darauf zu reagieren. Nochmal in Slow-Mo, Hälfte der Geschwindigkeit. Und Augenbrauen hochziehen. Wir wollen ihn einfach Das lässt- runterschreiben. Ja, das lässt mein Gothic nicht in den besten Zügen erscheinen. Ah ja, dann hatten sie ja noch so einen Stromausfall, das war auch nicht schlecht. Genau, das war, was ich erzählt hatte vorhin. Ja. Ja. Gut, dann mache ich wieder mal Browser zu. Jetzt sind wir wieder beim normalen Talk. Und dann haben wir noch als Themen Ausweichrolle. Los geht's, Alex. Thema Ausweichrolle. Du meinst, weil ich das erwähnt hatte in meinem Video, dass das hier so, wie nennt man das? Sich komisch anfühlt, beziehungsweise nicht gut anfühlt. Was soll ich jetzt dazu sagen? Ich meine, wir haben es beide gespielt. Ist halt eine Ausweichrolle. Funktioniert auch nicht immer. Ich wurde trotzdem gebissen öfters, wenn ich nach rechts oder links ausgewichen bin. Bei dem Schattenläufer hat es gar nicht funktioniert gefühlt. Da wurde ich immer getroffen. Beim ersten Playground-Test, beim zweiten habe ich es ja irgendwie geschafft mit der Waffe so zu timen, dass der irgendwie fast gestunlockt war. Der Schattenläufer hat, glaube ich, mich einmal getroffen oder so, nur bei dem zweiten Mal, wo ich es probiert habe. Also ich finde, es fühlt sich nicht gut an und es passt auch nicht zu Gothic. Ist halt einfach so. Aber das mit dem Treten, mit dem Parry passt auch nicht. Da finde ich einfach das Blocken und alles reicht. Aber dass man mit Blocken auch gestunt werden kann, finde ich auch nicht gut. Das ist halt wieder alles Kampfsystem jetzt so. Ja, bin ich auch deiner Meinung. Also ich finde, ich brauche keine Ausweichrolle, ein Ausweichschritt reicht vollkommen aus. Natürlich gab es im Original die Akrobatikrolle, die hatte halt auch so ein bisschen was cool war, aber muss man das jetzt unbedingt dahingehend ausweiten? Du kannst Returning macht das auch Akrobatik ganz lernen in schlimm. Gothic. Remake. Ich weiß. Ja. Ja, aber das ist nicht dazu da, dich vorzubewegen. Nur weniger Fallschaden. Nein, Ja, also in das dem ist Sinne, schwierig. in Gothic konntest du die ganze Zeit ja damit dich schneller Springen, ja. fortbewegen. Du hast natürlich auch weniger Fallschaden, aber er hat gesagt, Akrobatik lernt man eigentlich jetzt nicht, um vorzubewegen oder was auch immer, sondern damit lernst du auch gleichzeitig eine bessere Ausweichrolle, hat er mir gesagt, der Reinhard. Das war aber außerhalb des Interviews, was ich ihn gefragt hatte. Ach so. Ja. Ja, bin ich jetzt nicht der größte Fan davon. Manche werden den Skill ja auch boykottieren und gar nicht erst lernen. Ja, Ich aber meine, jetzt das weißt ist du ja, dann was auch ich so ein meine. bisschen was von Souls, was dann da reinkommt, oder von dem Witcher zum Beispiel, wo es ja auch eine Ausweichrolle gibt. Ja. Ja, Monster ablenken, das sollte im Original auch schon möglich sein, dass man da Ja. jetzt Fleisch hinlegt und Ja. die dann abgelenkt werden. Oder hinwirft, besser gesagt, kannst du ja auch dann. Gab es da unterschiedliche Beispiele dafür oder?
Wir hatten nur das mit dem Werfen gesehen, nicht mit dem Hinlegen. Aber Hinlegen wird ja wohl auch gehen, weil man ja Items ablegen kann, also. Denke ich mal. Mhm. Ja. Gut. Na, wir sind jetzt bei 3 Stunden 46, deswegen ich gucke jetzt mal, dass wir vielleicht einfach auf 4 Stunden kommen, dann können wir Cut machen. Ja, wir werden das ja nicht Werfen- nicht das eine Mal nur machen, also ist ja kein Problem. Ja, genau. Goblins werfen ist halt auch ganz nett, so, Mhm. dass das eingefügt wurde. Gab es ja auch im Original und es gibt ja auch Mods fürs Standardspiel, für G1 und G2, die das dann hinzufügen. Returning. Und Returning wollte ich auch noch sagen, genau, die Ausweichrolle ist ja auch so ein Returning-Ding. Ekelhaft. Du kannst ja die Drachen nicht mal besiegen mit dem Schwert. Du musst die ganze Zeit ausweichen, Armbrust, ausweichen, Armbrust, ausweichen, Armbrust, die ganze Zeit. Du kannst gar nicht anders Aber gewinnen ruhig. gegen den scheiß Drachen. Aber in G2 haben auch viele Leute Probleme, gegen die Drachen anzukommen. Wenn du nicht übel viel Stärke hast oder gerade als Magier, man muss immer sagen, Gothic 2 ist halt so nach dem Motto, du kannst immer einen Dämon beschwören oder du kannst immer gefühlt Monsterschrumpfen kaufen. Aber als Magier machst du halt eben, vor allem weil ja die FPS sind ja noch einen Impact da drauf, wie sehr sich der Drache hielt. Das war ja beim P auch so im Let's Play. Der hat dann seine FPS auf 30 begrenzt und dann ging's. Dann konnte er dem genug Schaden machen mit dem Blitzschlag. Aber wenn du halt 60 FPS hast oder noch mehr, dann hielt er sich halt übel schnell voll. Das ist halt auch so ein funny Fact. Und da ist halt Magier in dem Moment ein bisschen doof, weil jede Standardrune, die du hast, hilft dir nicht gegen den Drache. Mhm. Und als Nahkämpfer. Doch, gut, ganz als viele Paladin, Skelette der Heilige- beschwören. Ja, da brauchst du aber ultra viele, ne? Ja, 15 oder so reichen. Hm. Ich hab's mit 15 gemacht, zumindest in meinem Magier-Only-Spiel, also Magie-Only. Das war auch nur ganz normal G2 ungemoddet. Nein, mit Nacht des Raben halt, ungemoddet, richtig, ja. Ja, ohne Mods dann, ja. Kann sein, ja. Aber 15 Skelette mal 30 Mana ist auch ordentlich was süffeln. Ja, musst du ein bisschen halt trinken, ja. Ja. Genau, neue Skills. Da hast du erwähnt, gibt es so einiges. Man muss auch den Monsterschrumpfen, Zauber zum Beispiel erst anfertigen. Also man kann Richtig. Spruchrollen anfertigen. Was hast du noch so auf parat? Ja, es heißt halt ja auch so, dass du, wie gesagt, beim ersten Mal, also wenn du mit dem Diego mit Trolldurchsucht bist, findest du dort das Rezept dafür fürs Trollschrumpfen und dafür die Zutaten. Und natürlich den Zettel, wo drauf steht, ja, das und das. Der wird wahrscheinlich etwas abgeändert sein und da wird dann halt stehen, ich habe hier das Zeug, aber ich wusste nicht, was ich tun soll damit, um den Troll oder was auch immer. Wahrscheinlich, ich weiß nicht. Auf jeden Fall. Aber Spruchrollen anfertigen, das ist halt ein wichtiges neues Feature, was es ja so im Original nicht gab. Und du musst, die Frage ist halt, kannst du dann nur die Trollschrumpfrolle anfertigen oder kannst du alle anfertigen, wenn du ein Rezept hast? Weil die man muss Trollschrumpfen das ist ja im natürlich- Prinzip storyrelevant. Ja, theoretisch alle. Also es wird ja auch Alchemie ausgebaut, es wird Ja. Rüstung Crafting geben und auch Waffen mehr als halt eben das grobe Schwert aus G1. Und wenn Ja. man mal über Spruchrollen weiterdenkt, dann wird man halt eben auch locker Runen anfertigen können. Mhm. Ja. Ich meine, man muss jetzt nicht in so ein Crafting-System reingehen, weil eine Rune hat halt immer einen Zauber drin. Man muss jetzt nicht sagen, Ja. hier wie bei Path of Exile, dass du jetzt gefühlt hier auf einmal Ricochet oder irgendwas da drauf machen kannst. Der Feuerball prallt nochmal ab von dem Ziel oder was weißt du nicht, ja. Ja, das gibt's ja wirklich mit dem Abprallen. Du kannst Projektile, es gibt so Sachen, Skills, du kannst Projektile dazu bringen, dass sie von Sachen abprallen, dann nochmal irgendwo hinfliegen und so weiter. Ja. Das geht ja wirklich. Mhm. Na, bei Blitzzauber spielt das ja mit rein. Ja. Ja, Pfeile und Bolzen kann man vielleicht dann auch craften, schätze ich mal. Ja, und vielleicht auch Giftpfeile und Giftbolzen. Möglicherweise. Dann haben wir noch Fokusorte und Rätsel, dass es dort mehr Rätsel geben soll. Was hast du da so mitgekriegt? Das hat er uns ja nicht ganz genau gezeigt. Also, wie gesagt, auch beim Trollschlucht ist wohl nicht das einzige Rätsel. Also, er hat es ja so gesagt, das ist nicht das einzige Rätsel, dass man den Troll da besiegen muss. Weil es ja im Prinzip ein Rätsel ist wegen der Spruchrolle und dies, das. Sondern auch anscheinend, wie du dann dort auf die Plattform mit dem Fokus kommst, soll ja auch irgendein Rätsel sein, zum Beispiel. Und bei Nyras soll das ja auch abgeändert sein, etwas, haben sie gesagt. Dass der Platz auch ein bisschen anders aussieht. Das haben wir aber leider nicht mal rechtzeitig geschafft zu sehen. Wie gesagt, das Sumpflager haben wir nicht mehr gesehen, leider.
am Ende. Nur das neue, alte Lager und viele Orte rundherum. Ich bin noch selber, als ich dran war, noch kurz selber rumgelaufen, wie ihr schon gesagt, und wo ich ja unter anderem den Schattenläufer gefunden hatte. Und die Urizil-Szene wurde aus Versehen getriggert, die ich sehr, sehr schön fand. Halt ohne Hintergrundton, aber da hat ja Kai gesagt, dass die Cutscenes noch nicht vertont sind von ihm, dass es noch kommt. Aber dass das die letzte Arbeit ist. Alles andere an Musik, hat er gesagt, ist schon im Spiel vorhanden. Ja. Und der Xada, Ja, da achso, wollte ja. ich grad- Ja? Da wollte ich in der Vergangenheit eigentlich auch ein Video dazu machen, welche genauen Regionen sinnig sind, im Remake halt größer zu machen. Aber mittlerweile ist es auch obsolet, weil das Remake ja bald kommt und wir schon sehr viel gesehen haben. Aber der Ja. Sumpf war sowas für mich, wo ich schon immer gedacht habe, kann man größer machen. Der Weg zur Trollschlucht kann man größer machen. Der Weg zur alten Mine kann man länger machen. Der Weg zum neuen Lager kann man länger machen. Mhm. Du Ja, musst apropos- überlegen, der ja. Kavalon, was ich halt immer nicht so checke, der Kavalon hat seine Hütte in einem Tal. Mhm. Wo jagt der? Fragezeichen. Klettert der dann erstmal da hoch in Richtung Orkgebiet oder? Nein, du weißt, da Läuft sind der Goblins nebendran. Er schießt die Goblins und dann Genau. macht er sich Goblinfleisch. Jetzt sowieso, dass so nah bei ihm überhaupt Viecher sind, ist halt auch komisch. Und dann gehst du 3 Meter weiter und dann ist schon die Konkurrenz da, der Aidan. Ja, oder zum Beispiel, gehst in die Höhle rein, da sind 2 Schattenläuferfälle. Wo und wann hat er die Schattenläufer da getötet? Wie du dich ja noch erinnerst im Quiz. Wo ihr euch alle Ja. gewundert hattet mit 2 Schattenläuferfällen. Ja, und apropos jetzt da das Türme und dies, das. Ja, es gibt ja extra Musik. Einmal für den verlassenen Turm, außen und drin, und für den richtigen Turm. Gibt es auch nochmal andere Tracks fürs Hingehen zum Turm und in dem Turm. Ja. Genau, was Jack geschrieben hat, stimmt auch, dass Alchemie ausgebaut lustig klingt. Die wird halt zum ersten Mal auch eingefügt, das ist richtig. Vor allem, weil man dann halt auch mal Stärketränke und Geschicklichkeitstränke und den ganzen Spaß anfertigen kann. Und da hast du halt auch gleich diesen Punkt von, dass es in G1 ja das Bergmoos und das Grabmoos gab, was die Textur von der Drachenwurzel in G2 ist, ja. Und in G3 sah dann die Drachenwurzel wurzelähnlicher aus, weil in G2 hätte es halt auch einfach ein Drachenmoos sein können, gefühlt, ja. Und da hoffe ich auch, dass sie sich da vielleicht mal auf ein Design einigen und das dann halt mal durchziehen. Ja, das wäre wirklich schön. Dann habe ich auf Discord mal gefragt. Dem einen fallen jetzt keine Fragen ein und eine Sache werden wir halt eben auch nicht beantworten können, aber da können wir ja trotzdem drüber reden. Ja. Wieso denn eigentlich der mit dem Wewerka, warum mit dem Heldensprecher so ein Geheimnis drum gemacht wird? Also ich schätze mal, das liegt an dem Podcast, der da noch rauskommt, beziehungsweise dieses Making-of, was die machen wollen, das Special Making-of zu den Sprechern. Ja, gut. Ich sag's ja, wie gesagt, es ist ja wir wissen es. Also, es sollte einfach, also im Prinzip, es soll ein Shadow Drop auf der Gamescom mit Christian Zwerker Stimme sein. Das wurde so halt dargestellt. Der hat gesagt, jetzt auf der Gamescom sagen wir es noch nicht, aber danach können wir das im Prinzip sagen, dass es Christian Zwerker ist. Und unter anderem der liebe Bodo Henkel war ja an dem Tag, wo er aufnehmen musste, war Christian Wewerka dran. Die haben auch zusammen ein Foto gemacht. Und die haben dann darüber geredet. Und ja, Bodo, das, wie gesagt, bis dahin, bis zum Zeitpunkt, bis die was sagen, kann man nichts sagen, dies, das. Die wussten es ja beide schon. Ja, Bodo hat ihn das erste Mal in seinem Leben getroffen. Damals hatten sie sich nie gesehen. Das war sozusagen auch das erste Mal. Und warum da so ein Geheimnis darum gemacht wird, konnte mir jetzt Kai auch nicht beantworten, ehrlich gesagt. Er hat gesagt, das weiß doch dann eh jeder jetzt nach der Demo. Frag mich nicht, ich weiß es nicht. Ja, auf der anderen Seite, die nehmen sich halt auch den Wind aus den Segeln, wenn die jetzt halt jetzt schon das Making-of dazu rausgehauen hätten und dann kommt wieder monatelang nichts. So redet jetzt erstmal jeder über die Gamescom, jeder hat Feedback gegeben zum Kampfsystem und zur Blackground-Demo. Und dann in 1-2 Wochen kommt dann sicherlich auch dieses Making-of wieder. Und dann feuerst du halt immer wieder, schürst du neu das an. Ansonsten hast du halt so eine High-Phase und dann kommt auf einmal eine Flaute über 5 Wochen. Ja, aber es wird jetzt auch ein paar Wochen, müsste ja auch das Interview mit Bodo Henkel mit Reinhard Polische und so rauskommen. Weil die hatten schon ein Interview gehabt. Hat ja Reinhard auch gesagt, dass es in 2 bis 3 Wochen rauskommt. Bisher ist es ja noch nicht da, das sind schon 2 bis 3 Wochen.
Aber jetzt ist die Frage, kommt erst das Ja. Interview mit Bodo Henkel raus oder erst das Making of? Das ist jetzt auch die Frage, ich habe keine Ahnung. Nee, ich weiß Aber ich es denke auch eher, nicht. dass es erst das Interview kommt, weil das ja schon geplant war von Reinhard eigentlich. Ja. Dann war auch noch eine Frage von ihm jetzt, was denn wie gezeigt wurde. Also gab es jetzt englische Voice-Over oder hatten sie Deutsche. Deutsche dort? Das war die deutsche bei der Deutsche? Version, wo wir zugeschaut haben, ja. Das Ah, waren ja. die Deutschen. Man hat ja Dann auch hat sich einige alles Personen gut angesprochen, angehört. ich habe auch Saturas angesprochen. Aber das waren halt so die Voicelines, da war schon alles einmal geredet worden. Du konntest nur so im Prinzip diesen Standardspruch machen mit Xardas, dass du ihm das nicht erzählen kannst so richtig. Du weißt, was ich meine. Du kennst es ja. Wenn man dann Ach so. da im Prinzip das nicht ihm direkt sagt, Saturas und so. Und ein paar andere Leute habe ich angesprochen. Es hört sich auf jeden Ja, Fall und wie- gut an, atmosphärisch und passend auf jeden Fall, was man gehört hat. Und wie viele Oder Leute so. hast du wiedererkannt? Wurde Xaturas von Bodo gesprochen? Das kann ich dir leider nicht genau sagen, weil es hat sich halt anders angehört und ich weiß es halt nicht, ob das verstellt ist oder weil es neu ist. Ich weiß es nicht. Das müssen wir halt wirklich bis dahin herausfinden. Ich habe Ja. halt so viel wie möglich probiert in meiner kurzen Zeit und dann haben wir den Rest mit Fragen gezeigt bekommen, wie Ja. schon gesagt. Ja. Und die anderen haben ja eh nichts gemacht, wie ich ja schon gesagt habe. Die anderen sind ja auch keine Gothic-Fans, die dabei waren. Was ich immer Ja. noch nicht verstehe. Vielleicht hat ja der Bodo auch noch einen Halbbruder oder so, der das eingesprochen hat. Das glaube ich irgendwie nicht so wirklich. Das glaube ich nicht so wirklich. Ich hätte theoretisch auch Ja. Bodo einfach fragen können. Habe ich aber noch nicht gemacht dazu. Aber das werde ich mal jetzt im Ja, Nachhinein mal aber fragen. Bodo kannst Auf du ja öffentlich kann mittlerweile ich's nicht nicht. mehr fragen, weil der macht ja zu viele Witze. Womit wir beim Thema wären, dass Alex gesagt bekommen hat vom Bodo Henkel, dass der Xardas, also Bodo Henkel spricht ja Xardas, weil er das Synchronsprecher Nein, ist. das war nicht dass Bodo der Henkel selber. Xardas- Also er hat es mir auch gesagt dann, aber darum Ach so. geht's nicht. Ich habe ja gesagt, der Entwickler, der mit uns geredet hat, hat uns dann erzählt, dass Xardas jetzt witzig ist. Und dadurch, Ja. was in dem Raum gesagt wurde, durften wir wieder veröffentlichen jetzt also durfte man ein Video dazu machen und alles erzählen, was man da erfahren hat. Und dadurch durfte ich das erzählen, sonst hätte ich das gar nicht erst hier erzählt. Das habe ich jetzt nur, weil der Entwickler das schon gesagt hat, dass Xardas jetzt witzig sein soll. Ich Ja. habe es natürlich von Bodo gewusst, aber das hätte ich jetzt zum Beispiel noch nicht sagen können hier sonst. Aber dadurch, dass es in dem Ja. Raum gesagt wurde, ich habe mich sofort abgesichert. Bei Ja, reine ich hoffe, dass sich das ganz bodenständig hält und Mhm. vielleicht nur ein-, zweimal vorkommt. Ja, ich auch. Nicht, dass er die ganze Zeit so Ironie das ganze Spiel macht, bei jeder Sache, die du machst. So. Aber ich hoffe So. mal auf jeden Fall. Ich glaube, du solltest jetzt gehen. Ich sag dir nur Orkschamane eins. ist sicherlich, Ja. der Orkschamane ist sicherlich nicht in meinem Keller. Ich habe gesagt, im alten Kastell. Und mein Keller ist nicht das alte Kastell. Nun geh. Ja, du musst dir ja so vorstellen, ich habe das ja Björn kurz erzählt, als wir so einfach so geplaudert haben am Dienstag auf der Gamescom. Also wirklich am Dienstag, ich konnte da schon rein. Und dann hat er sie gesagt, ich würde mich im Grab umdrehen. Ich würde mich am liebsten jetzt im Grab umdrehen, wenn ich das höre. So. Er hat gesagt, so, Stardust und Witze, das ist überhaupt nicht gut. Ja. Ja, das ist komisch. Ja, und dann sind wir als letztes Thema bei der Gamescom generell. Was möchtest du darüber wissen? Ich habe jetzt gar keine Ahnung, darauf habe ich mich jetzt an sich nicht wirklich vorbereitet. Wissen nichts. Ich wollte einfach nur wieder sagen, dass das an der Gamescom genau wie letztes Jahr, du hast halt einfach immer dieses, es ist natürlich teuer, es ist überlaufen. Wenn du jetzt nicht so jemand wie einen Alex hast, ja, glücklicherweise, dann stehst du überall 1 bis 2 Stunden an, außer bei gigantisch großen Spielen. Selbst da stehst du Stunden an Es meistens. werden immer wieder Leute eingeladen, die irgendwelche Influencer sind, ja, die überhaupt nichts mit Gaming am Hut haben teilweise. Ich sag nur die Gothic-Presse. Ja, warum saß denn da auch niemand anderes? Oder vielleicht gab es da mehrere Termine, kann auch Natürlich sein. gab es mehrere Termine, aber für jedes Land, also sagen wir es so, für jedes Ausland, gab es so wirklich so eine riesige Liste. Da stand dann Polland, Germany, all diese Sachen drum. Und für jeder von dieser Liste im Prinzip gab es einen Termin. Wo dann immer 3 Personen von dem jeweiligen Land, beziehungsweise bei mir 4 Personen, weil ich es ja geschafft habe, auch so dran zu kommen. Da gab es dann immer das. Jedes Land hat einen eigenen Termin dafür. Und dann haben sie irgendwelche Leute ausgewählt. Und die bei den Deutschen, ich weiß nicht mal, wer die waren, die 3.
Das waren anscheinend irgendwelche Influencer oder was weiß ich, TikToker. Ich habe keine Ahnung, aber die hatten keine Ahnung von Gothic, richtig. Ich kann es einfach nicht glauben, immer noch. Hast du mit denen danach mal drüber geredet? Nee, die sind sofort abgehauen. Vielleicht war es denen auch nicht wert, mit jemandem noch sich kurz zu reden oder was auch immer, keine Ahnung. Ja, dass sie auch gar keine Fragen gestellt haben. Ja. Mich wundert es halt auch, dass da niemand von PC Games oder GameStar war. Ja gut, die haben doch das Komisch. exklusive Interview da gehabt mit dem Bühne und Ja, alles. die haben ja extra, ja. Ich glaube, ganz ehrlich, es ist doch klar, dass Reinhard da nicht nochmal die reinholt da in den Hinterraum. Es war irgendwie Ja. klar, irgendwo in der Art, ja, so. Das macht ja keinen Sinn, noch mehr Termine sich zu machen, wenn er eh schon keinen Bock mehr hat. Ja, Und man aber sieht das- ja, wie müde aber der das- aussieht. Ja, Ja. aber, ja, stimmt, aber das, was die offiziell hatten, ist ja was anderes. Also, das, was du gesehen hast, sind ja wirklich richtige Remake-Szenen. Richtig, das ist richtig. Aber maybe, wie gesagt, Ja. wenn da nicht mehr Platz, mehr Zeit ist dazwischen, ist halt nicht so gut. Und ich denke mal, die erhoffen sich, dass jeder davon, dass zumindest einer von jedem Land vielleicht ein Video dazu macht. Die erhoffen sich wahrscheinlich das, weil das richtig gute Werbung ist, genau für das jeweilige Land. Weil ich weiß ja nicht, warum man jetzt unbedingt von jedem anderen Land im Prinzip so 3 Leute raussucht Ja. und dann das macht. Ich meine damit, Ja. wenn wir jetzt suchen, finden wir, ich habe nichts gefunden. Ich habe versucht, irgendwie ein Video zu finden, wo ein deutscher Creator was gemacht hat zu dieser Pressebereich Demo, was man alles gesehen hat und machen konnte. Ich habe nichts gefunden bisher. Ich bin, glaube ich, der Einzige, der das hier was gemacht hat dazu. Also ganz ehrlich. Ich Mhm. verstehe es einfach nicht. Und ich weiß jetzt nicht, vielleicht gibt es ja in Polen schon ein Video, ein geiles dazu. Oder in einem anderen Land. Aber danach suche ich jetzt persönlich nicht. Und bestimmt gibt es auch welche Creator, die das gemacht haben. Bestimmt gibt es welche. Aber Ja. die haben jetzt halt nichts mit Deutschen. Genau, die Deutschen, find das genau bei den auch, Deutschen muss man die richtigen wählen eigentlich. Ja, ich habe jetzt schon öfters mal so deine Cappy angeguckt, weil ich finde das witzig. Du hast. Wie sieht du hast aus wie da- dein, was ist das wie dein drauf? Icon, ich weiß. Ja. Ich guck's die ganze Zeit schon so, denke mir so, Da hätte fehlt ja noch der sein können, Strich, so da fehlt noch gefühlt. da fehlt noch dieser Strich. Und dann die Zacken hier und das in der Mitte noch. Die Hörner und das. Das in der Mitte. Du Ja. weißt, was ich meine. Ich weiß, das Ja, ist aber- mir heute aber- auch ausgefallen während des Vor allem, weil Streams das, hier. das gleiche Gelb und alles ist. Ich dachte mir jetzt so, hast du jetzt hier so kopiert, gefühlt. Brauch ich auch Nee, noch das so ist von ein Exoborn aus der Shaper-Zeichen drauf. Gamescom. Das ist von Exoborn, Ah, ja. die Mütze. Ja. Aber das ist mir heute aufgefallen, genau wo wir jetzt hier sind, dass das so ist. Und ich dachte mir so, das sieht so aus. Ich habe nur in dem Moment, wo du geredet hast, nicht daran gedacht, das zu sagen, mal kurz. Aber ich weiß, das ist richtig lustig. Aber siehst du, ja, ne, ich habe das jetzt auch schon seit Stunden gemerkt, aber jetzt habe ich es halt mal angesprochen. Ja, ich habe es auch seit Ja, Stunden was gibt's gemerkt. sonst noch so? Macht auf jeden Fall nie den Fehler, aus der Gamescom vorzeitig rauszugehen, weil dann kommst du nicht wieder rein. Und das ist auch schon eine 1,5 Stunde vor Schluss der Fall. Ja, wenn du normale Tickets hast, kommst du nicht mehr rein, richtig. Du kommst Ich nur mit frag mich Fachbesucher und generell- anderen Tickets. Ich frage mich generell, wieso so viele so zeitig gegangen sind. Die sind ja wirklich 18:30 schon aufgebrochen. Ja, ich weiß es tatsächlich. Ich habe keine Ahnung, was die Leute sich dabei denken, so früh oder spät wegzugehen. Ich bin ganz ehrlich. Weil ich weiß es halt nicht. Ich nutze sie immer komplett aus. Ich fahre da so weit hin. Ich fahre da 3 Stunden mit dem Auto hin. Fahre jeden Morgen zum Hotel, 30 Minuten vom Hotel dorthin. Ich will mir dann auch die Zeit nehmen und da das sozusagen so viel wie möglich ausleben, to be honest, auf der Gamescom. Und das ist Ja, ja im klar. Prinzip sowas, was ich sehr gerne mache. Viele sagen ja, Gamescom scheiße. Ja, klar ist sie schlechter. Dieses Jahr war sie aber, finde ich, auch mal wieder ein bisschen besser als vor 3 Jahren oder so wieder. Mal. Das hat mir Mhm. diesmal auch mehr Spaß gemacht. Gab es auch mehr, was mich interessiert hat an Spielen und so Ja. weiter und so fort. Das war wirklich cool. Gut. An die 6 Zuschauer auf YouTube, die nicht Wasser heißen, habt ihr noch irgendwelche Fragen? Ansonsten sind wir jetzt so gesehen erstmal. Also Ferdi hat noch Durch. geschrieben bei mir in YouTube, ich sehe dich zurzeit öfter in den Kommentaren der GameStar. Sah das also zu dir. Ah ja. Ja, ich habe halt auch ein bisschen Kritik geübt. Also einmal an diesem Format, was wir auch vorhin, der GameStar Talk. Also es ist halt ja GameStar Talk, aber die sind halt null auf, die haben halt einfach ein Interview draus gemacht. Die sind halt null auf die Inhalte eingegangen und so. Also das ist schon echt makaber gewesen. Ja. Gut, naja, es kam jetzt nichts im Chat. Dann Ich glaube Sind wir dass jetzt auch jetzt bei- um die Uhrzeit wahrscheinlich die meisten. Bei dir jetzt 6. Bei uns im Twitch sind jetzt. Obwohl ich sehe da 2 PoE-Zuschauer, die gerade wahrscheinlich warten. Und die anderen sind wahrscheinlich am Schlafen oder was auch immer, ja. Keine Ahnung.
Aber das können wir jetzt gerade nicht genauer sagen. Ja. Ja, aber jetzt der letzte GameStar-Beitrag, der war jetzt nicht so schlimm geschrieben. Der hätte schlimmer geschrieben sein können. Es waren halt so ein paar Sachen drin, das mit dem Wassergolem Ja, und das soll doch ein mit dem, dass Eisgolem man, sein, 100%, Alter. Das sieht doch nicht aus dass wie ein man Wasser. dass man Magie chargen muss, ja. Hier steht halt drin, Xardas Turm. Hier wurden unter anderem die Zwischenbosse vor allem, angepasst und thematisch in die Welt eingefügt. Also ja, die 3 Golems. Der auftauchende Wassergolem entsteigt einem Wasserfall, der Feuergolem einem Stück Lava. Warte, hat es vielleicht wieder irgendjemand, der von Gothic keine Ahnung hat, geschrieben und einfach nur sich gedacht, Das hat der Peter Batzke geschrieben. Der hat Rollenspiele angegeben, aber nicht Gothic als sein Lieblingsgame. Aber prinzipiell hat er schon eigentlich auch coole Sachen drin. Der hat zum Beispiel auch geschrieben, dass man ja, das ist zum Beispiel das Schlimme nochmal, weil ich es gerade habe. Das Magiesystem erhält mit dem sogenannten Kanalisieren ein neues Kernfeature, was ja komplett falsch ist, weil du früher schon Sachen aufladen konntest. ja, siehst du, deswegen. Ich weiß nicht, der hat vielleicht nicht viel Gothic gespielt oder sehr, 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 sehr lange her. Kann ja sein. Ja. Und dann schreibt er das. Und dann ist es so wieder so eine Sache. Ein weiteres Highlight war die Rückkehr des Ja. Feuerregens. Das ist ja okay, weil original gab es das ja auch. Der Flächenschaden anrichtet und bei Großangriffen besonders sinnvoll ist. Elementarangriffe erhalten außerdem Statuseffekte, sodass ein Feuerballgegner auch in den folgenden Sekunden verbrennt und ein Eisfall sie einfriert. Das ist ja alles vollkommen richtig. Beim Fernkampf unterscheiden sich Bögen und Armbrüste im Gegensatz zum Original nun stärker. Bögen sind flinker und agiler und eignen sich ideal für schnelle, aufeinanderfolgende Treffer aus der Ferne. Armbrüste hingegen haben eine deutlich höhere Nachladezeit, kompensieren dies aber mit durchschlagskräftigen Treffern, die hohen Schaden anrichten. Und dann ging es halt auch um offene Baustellen. Da wurde halt Hand of Blood erwähnt und sogar der Detailliebe und Wirklich? eben auch die Zeig mal, warte mal. GameStar-Redakteurin Steffi. Ja, ich kann jetzt den Beitrag nicht zeigen, weil der normalerweise in einer Paywall ist. Wo ist das Ding? Wo steht das mit Detailliebe? Sieht man das Ich kann hier? dir später schicken. Ah, Nein. okay. Okay. Dann ist ja alles gut. Ja. Kameraführung an Wandnähe problematisch. Gegner verliert man, stattdessen Zäune oder Mauern werden attackiert. Kollisionsabfrage ist noch nicht so gut. Ähnliche Probleme bei der Magie. Bei bestimmten Zaubern wie Feuerball kann es vorkommen, dass die Animation startet, aber nichts aus den Händen fliegt, was zu erlittenen Treffern führen kann. Selbst das Anvisieren der Gegner, eine zentrale Mechanik, wirkt unzuverlässig. Aktuell balancieren die Entwickler auf einem Drahtseil zwischen einem Hakelspiel und einem Hakelkrampfspiel, wie YouTuber Detailliebe ausdrückt. Dann haben sie beim Schlösserknacken halt geschrieben, neues Geschicklichkeitsspiel, Schloss aus mehreren Ebenen und so weiter und so fort, wie es halt funktioniert. Dann haben sie auch Kritik geübt am Sumpfhai in der Arena. Für Hardcore-Fans gibt es da sofort eine Schelte dafür, unrealistisch. Dann haben sie hier geschrieben, überflutete Minen. Das finde ich komisch, weil de facto, ich glaube, die meinen überflutete Höhlen, weil gerade das, was wir da in der Nähe vom Dings gesehen haben, in der Nähe vom Nebelturm am Meer, das wäre ja eher eine überflutete Höhle als eine Mine. Es sei denn, sie haben es gemacht wie in der Definitive Edition, dass da auch Erz ist. Jo, danke, Wasser, falls du schon gehen musst oder gegangen bist. Gute Nacht, ja, auf jeden Fall, Wasser. Ich habe nicht gewusst, bei mir hat er nicht geschrieben diesmal. Dann wünsche ich dir eine gute Nacht, falls Ja, du noch ist da bist oder YouTube. nicht. Aber bei mir hat er die ganze Zeit Ja. vorher geschrieben, deswegen. Second Camp wird dadurch nicht, wirkt dadurch nicht nur größer, sondern auch lebendiger, weil es halt eben aufgewertet wurde. Dynamische Wettereffekte, Regen, Stürme. An jedem Ort der Spielwelt kann zu jeder Zeit jede Art von Wetter herrschen. Das hat nicht nur kosmetische Auswirkungen, so wird angedeutet, dass Spieler bei schlechtem Wetter unbemerkt an Monster oder Menschen vorbeischleichen können. Dann haben wir halt die Orks. Und das Spiel, was im Original recht linear war, wird um 20 zusätzliche Nebenquests ergänzt in der zweiten Hälfte. Das ist zum Beispiel auch eine coole Info, wenn die stimmt. Der Held lernt die Sprache der Orks, kann sich mit ihnen unterhalten. Orks sind nicht länger alle blutrünstige Haut drauf, sondern sie erhalten im Remake eine eigene Geschichte und Kultur, wobei im Original das ja auch schon mit dem Urschak im Prinzip gegeben ist. Alte und neue Sprecher.
Da steht zum Beispiel auch drin, dass Christian Wewerker zurückkehrt. Es steht zwar eine offizielle Ankündigung weiterhin aus, doch aufmerksame Zuhörer berichten übereinstimmend, das ist die Originalstimme. Das war auch so geil. Ich habe erstmal so gelesen, das ist die Originalstimme, wenn sie auch inzwischen aus dem Mund eines über 60 Jahre alten Synchronsprechers stammt. Ich habe erstmal so gelesen, als wäre der Held über 60 Jahre alt. Weißt du, so? Ich saß so da, hey, der Held ist doch nicht 60 Jahre alt. Ach so, okay, gut, ja, nee, der Synchronsprecher natürlich. Genau, dann geht es dann weiter um die Synchronsprecher, dann halt eben um die Unreal Engine 5 und um die Skriptsprachen und so. Hier ist noch ein Fazit von Peter. Das Gothic Remake erscheint nicht mehr 2025 und das ist wohl auch besser so. Wie sagt Kollege Christian Fritz Schneider kürzlich, das ist eine der schlechtesten Kameras, die ich in den letzten Jahren gesehen habe. Aua. Auch die unzuverlässige Kollisionsabfrage und die unfertigen Animationen lassen den namenlosen Helden derzeit noch sehr ungelenkt durch die Kämpfe starksen. Und nein, das hat nichts damit zu tun, dass er noch zu wenig Lernpunkte verteilt hat. An genau solchen Kanten muss Alchemia jetzt noch feilen. Der Rest macht mir immer mehr Lust auf eine Rückkehr ins Minental, denn abseits der Probleme hat die Demo eine gute Balance zwischen Nostalgie und Moderne gefunden. Ich drücke weiterhin den Daumen, dass die Rückkehr des Helden in der Kolonie genauso gelungen ausfällt, wie wir es uns immer erträumt haben. Weiter oben. Das haben wir. Ja. Es gibt auch wieder Verwandlungszauber, etwa in Scavenger. Je nach Größe der Kreatur sollt ihr in der freien Wildbahn oder in Siedlungen weniger oder mehr Aufmerksamkeit erregen. Achtung, wenn der Held zu einer Fleischwanze schrumpft, können ihn Wachen oder große Feinde einfach zertreten. Da ist jetzt die Frage, ob das nur ein Joke ist oder ob das wirklich passiert, dass du auch NPCs hast, die dann andere Fleischwanzen zerstampfen. Wäre ja auch sinnvoll. Wäre cool. Ein Mist viel weniger. Kleinere Kreaturen wie Molrets fliehen vorm Helden, wenn er als Wolf verwandelt ist. Ja. Ach stimmt, das habe ich noch vergessen. Wann hat er das denn gemacht wo er mit dem Wolf da den Varan angegriffen hat? Ach, hier. Okay, ich mache wieder an. Zack. Hier. Da greift er jetzt diesen Varan an. Also er hat ihn nicht gehört, ja. So, erster Hit. Varan macht nichts. Zweiter Hit. Varan macht nichts. Dritter macht nichts. Vierter macht nichts. Ist einfach in der S-Animation-Stack. Und der andere Varan kommt erst angelaufen, als sein Bruder, sein Vater oder was weiß ich tot ist. Check XP Reaction 30 Minuten, Xardas LP Reaction 30 Stunden. Ja. Okay. Gut. Aber damit haben wir das jetzt auch erledigt. Das wollte ich auch noch ansprechen. Oh, und damit sind wir eigentlich durch mit der ganzen Chose hier. Ja, zumindest für die heutige Folge. Zumindest für die heutige Folge, genau. Beim nächsten Mal, wir werden auch mal Gäste einladen, ganz klar. Ja. Also ihr könnt euch gerne, jeder, der da lustig ist, muss man vielleicht auch am Anfang gleich mal beim nächsten Mal sagen. Und auch in die Kommentare schreiben wir es dann rein, dass ihr euch da natürlich bewerben könnt. Einfach mit Discord anschreiben oder eine E-Mail an uns. Du hast ja auch eine E-Mail-Adresse, oder? Bei YouTube klar. hinterlegt und so. Genau. Ist ja in dem Impressum drin. Ja. Ansonsten können wir es eigentlich beenden. Dann kann der Alex noch was sagen und dann würde ich nochmal das Video einspielen und dann machen wir auch Schluss. Okay, sehr gut. Das war jetzt super nice, die erste Folge. Wir haben jetzt wieder natürlich 4 Stunden gesessen dran. Das ist irgendwie immer so bei uns, wenn wir über irgendwas reden, egal um was es geht. Auch bei den Quizzes wird es immer länger, wenn wir beide dabei sind. Das ist so automatische Verlängerung, das bufft so die Zeit immer hoch. Wie auch immer. Und ja, aber was das nächste Thema ist, das werden wir jetzt besprechen und wahrscheinlich in einer Woche machen wir schon eine Ankündigung, was es wird. Und dann vielleicht in 2 Wochen machen wir dann wieder die nächste Folge davon. Wir möchten das auf jeden Fall regelmäßig machen und dass es dann auch wirklich kommt, wenn wir das dann sagen und so weiter und so fort. Bei der Folge hatten wir natürlich ein Problem, wie gesagt, wie ihr euch erinnert, einen Tag später, als die erste Ankündigung war. Das war aber auch, wie gesagt, ein Versehen. Da hatte ich vergessen, dass ich noch Gothic Matters hatte am Vortag. Aber es war halt alles mit Gamescom, dieser Termin, dieser Termin, dieser Termin.
dann 1000 Discord-Chats, wegen den ganzen Kontakten von der Gamescom noch. Ach, das war richtig, richtig viel. Aber auf jeden Fall machen wir so weiter. Ja, Und dann machen sage wir auf ich jeden mal. Fall so weiter. Mhm. Ich Willst du noch ein würde Schlusswort jetzt geben? noch. Ja. Ja, ich wollte nur darauf hinweisen, wir spielen gleich das Video ab nochmal Mhm. und danach habe ich aber noch ein Endscreen, also nicht gleich losplappern, ich mute dann, mach die Musik noch laut und dann läuft noch so 1 Minute so ein Endscreen, ja, Stream-Ending, so nach dem Motto wie so eine Pause. Genau. Auch bei mir so ein Be Gut, Right Back dann. dann noch. Okay. Ja, aber so nach dem Motto. Aber nur halt, dass das Stream endet und da endet dann auch wirklich. Genau, damit würde ich sagen, haut rein, euer Alex und euer Chris. Und dann zählen wir runter. 3, 2, 1. Ciao, ciao. Ich habe so einiges gehört.